Warum geht denn der Chat schon wieder net? Hä? Warum der Chat schon wieder net gange, is mei Frage gewesen. Was is da los? Was is hier los? Was is, ich hör überhaupt irgendwas? Hallo? Mikrofoncheck 1, 5, keine Ahnung, soll ich die normale Musik hören oder irgend sowas? Hallo? Ton? Hallo? 1, 5, keine Ahnung. Ich hör mich. Weiß net, was da wieder los is. Timmy Boy is auch da schon hin. Wird net angezeigt. Warum wird der Timmy Boy schon wieder net angezeigt? Was is denn schon wieder? Ja, du weißt, was es ist, ne? Geht doch. Timmy Boy, grüß dich daheim, Popomann. So schaut's aus. So, Freunde der Sonne. Gemütlicher Freitagabend. Hi! Ich bin's, eins Birger, eins Freitag, 1:20 Uhr. Metal müssen wir mal, hat's geheißen heut. Ah, grüß mich en Haufen, weil mir nix passiert. Habe die Ehre an. Ja, ganz gemütlich heut. Ja? Freitag, wie immer. Meine Timmy Boy, hallo! Zipfel Adam. Merci dir. Grüß mich en Haufen. Habe die Ehre, Andreas, Wifin und der Rest der Mods. An den Robert De Niro, an den Fahrer, an den Baumgartner. An den Bornelkram, an den Kommando Voller. Gut, ich fix hier net so viel Dr. Pepper in mir eisaufen sollen. Ich muss die ganze Zeit so halb kuppen. Speibt gleich her, ich sag das, was is. An den Bornelkram, an den Kommando, an den Huber, an den Meister, an den Fahrer, an den Tarek, an den Robert De Niro, an den Kevin, an die Leuchtrauschkugel, an den Alex, glaub ich, weiß, die kannst net lesen, das, glaub ich, is Kyrillisch oder irgend so Scheiß. An den Tarek, an den Mzet, an den Kaip, an den Perceptor, an den Purex, an den Kindernetter, und jetzt mach ich nimmer, legt's mir am Arsch. Das artet ja fast in Arbeit aus. So, wie schauen wir aus? Schauen wir gut aus, oder was? Hab ich in Discord schon irgendwas, nein, Discord hab ich ausnahmsweise mal net vergessen, schau her. Ja, wir haben uns heut zum Metermachen versammelt. So sieht das aus. So sieht das aus. Wo haben wir stehen geblieben? Jetzt hätt ich fast gesagt, wir haben letztes Mal in ein Loch eingerutscht und fast in den Zacken eingerutscht, aber das war das falsche Spiel, das war Indiana Jones. Wir kommen in ein neues Gebiet. Ich hab ein bissel weitergespielt, ich hab mir die Rüstung von der anderen hab ich mir organisiert. Oh, die is, glaub ich, nicht schlecht. Die hab ich zwar nimmer getestet, ich hab's bloß gebaut und dann angezogen und dann aufgehört, aber wir machen mal straight in der Main Story bei. Herr Sessel Sepp! Mir is wieder ein Zwiegel. Haut rut! Grüße aus Westoberfranken. Oberfranken, ne. Da is doch nicht dazwischen nur mehr da der Sprengi hat sich, was is denn da heut schon wieder? Irgendwas is kaputt. Sprengi hat einen Resub reingeschissen, Sprengi is wieder da, da rotiert der Käsus. Der Staudi mit dem Zwiegel, jawohl, vor Dono Squad never dies. Was is da los? Oder irgendwie wird's nicht angezeigt, weiß nicht, was da wieder los is. Eh wurscht, is eh gescheiter, is eh gescheiter. Wir öffnen eine neue Tür. Das is absolut richtig. Ich weiß gar nicht, ob wir direkt in ein neues Gebiet kommen, aber höchstwahrscheinlich schon. Sag ich dir, was is. Und weißt du, was wir heute tun? Wir fangen mal um 5 nach 8. Ja, is mir scheißegal. Is mir scheißegal. Willkommen in der Metamacherei. Willkommen in der Metamacherei. Resub untergangen. Nein, der steht da aber auch nicht. Irgendwas is schon wieder komplett broken da. Keine Ahnung, hat's da jemals da irgendwas ganz normal funktionieren da drin? Das war ja ganz was Neues. Sollt da nicht eigentlich auch Musik im Hintergrund laufen? Warte mal. Hört sich das? Wieso hör ich das nicht? Das hier, ey. Was is jetzt wieder kaputt? Ja, nicht! Das war der unbemühteste Tröter, den ich jemals raus hab lassen. So, ja, nicht! Kuss auf die Nuss. Welcome to the squad. Denkst du, dass GTA 6 dieses Jahr rauskommt oder wird's verschoben? War schon verschissen knapp. Kann ich nicht sagen. Ich kann's nicht sagen. Scheener, ob en dem hot da Vermieter erst a Mieterhöhung watzöt und etzat kimmt der mit irgendwelche komischen unnötigen Umbaumaßnahmen, der dreckelt Huan. Der dreckelt Huan. Na, halt doch du de Maul, na! Also Hashtag Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Ja, du weißt, was es ist, ne? Ja, du weißt also, wie es ist, ne? Schnauze jetzt. Kommando Vollrausch, merci für den Fünfer, habe tritt zurück. Herr Nett, merci. Merci wieder. Das ist eine neue Mitgliedschaft. Wieso wird mir das nicht angezeigt? Da steht Mitglied seit einem Monat. Das macht überhaupt keinen Sinn. Ich kenn mich nicht aus, da kriegst du nochmal extra Tröte. Jetzt neue Mitglied kriegt die extra Tröte. Halt! Ja, das muss klar. Bierman, Kuss auf die Nuss. Timmy Boy, kein Kuss auf die Nuss, aber Kuss auf die Nuss. Und Herr Abak, I'm a simple Franziska, I see Glatzengott mit Axt, I press Renn! Habe die Ehre an den schönen Chat. Plus, hab jetzt die ganzen Merch von dir. Knaller. Ich hoff, dass er dir taugt. Vielen herzlichen Dank dafür. Und wenn er dir nicht taugt, musst du es sagen. So. Saufst das neue Dr. Pepper Bier? Nein, ist der Classic. Classic. Straight aus Polen bestellt, damit ich es nicht zurückbringen muss. In Polen gibt's kein Pfand. Herzlichen Glückwunsch. Hey, irgendjemand muss die Nachhaltigkeit des Planeten sicherstellen. Ja, is ja klar. Brucki, merci dir. Wie heißt der Hausmeister in einer Nudelfabrik? Facility Manager. Halt doch dei Maul. Brucki, der kann vom Sprengi sei. Timmy Boy, niemals! Ja, okay. So, Schluss jetzt. So, der Anderl is jetzt der Letzte. Das sin aa die alten Donosounds, glaub ich. Was? Ich hab nix anglangt, nix umgestellt, keine Ahnung, ich hab überhaupt. Jetzt hör ich auf einmal Musik. Jetzt, oder? Hört ihr jetzt im Hintergrund eine Musik? Warte mal. Die lauft schon, seit wir angefangen haben. Ich weiß nicht, was, leck mir am Arsch, was weiß denn ich, ich mach Alert Sounds aus. Ich hab gesagt, um 5 nach fangen wir später, wir fangen jetzt später einfach an. Leck mir doch am Arsch jetzt da mit dem Scheiß. Wo ist das Gamepad? Da ist das Gamepad. So, weißt du, was lustig ist? Ich spiel eigentlich gar nicht so oft mit dem Gamepad, muss ich auch ganz ehrlich, ich bin halt der klassische Tastatur- und Mausspieler. Überall da. Ist das normal? Da geht der Gummirand schon runter, da oben ist er schon ganz weg, da hängt er noch so halb, auf halbe Acht, hängt er noch dran so ein wenig. Ist das normal? Waren die Consoleros und bei uns? Bazooka Joe! Hab die Ehre, Meister, Grüße aus dem Krankenstand. Gute Besserung. Again. Kuss auf die Nuss, merci dir. So, umgeschaltet wird! Bin ich noch auf der richtigen Seite, das passt ja mal, aber ich muss mich wieder verschieben, sonst seht's wieder nix, gell? Hat's geheißen. Hat's eben geheißen. Löwen Sie, Bier, aber der ist faktisch Stream heit. Rane Export! Was frisst denn da? Eine Rote Beete. Lass das schmecken. So, Schnauze halten. Back to the game, richten wir den Monitor hin. Holen Sie sich ein kaltes Getränk. Wir zocken rein. Es gibt Hackel to your face und bin gespannt, was weitergeht. Schauen wir mal, was passiert. Schauen wir mal, was passiert. Ich hab natürlich nicht in der Hauptstory weitergespielt, so wie das auch abgemacht war. Ein paar Nebenquests hab ich gemacht, aber nicht viel. Hauptsächlich so diesen Geistertypen da geholfen und so ein paar so Ressourcen eingesammelt und alle Rüstungsteile von ihr gesucht. Und gefunden. So, da sind wir nun. Kurzer, was hab ich, hab ich irgendwas ausgebaut, irgendwas? Den hab ich ausgebaut. Den mach ich relativ oft. Dann haben wir neue Rüstung, neue Amulette und so weiter und so fort. Und neue so Dinger, die man ins Amulett einstecken kann. Was haben wir noch? Genau. Und das ist hauptsächlich die neue Rüstung. Das ist, wie heißt das Ding? Lundas verlorener Kürass und Armschienen und die Hüftrüstung. Und die haben einen ganz netten Set-Bonus, beziehungsweise eine Rüstungsfähigkeit, eine Passivfähigkeit. Angriffe mit bloßen Händen, das dän wir nie, aber das ist wurscht. Aber was wir oft dän oder auf was ich mich versuch zu konzentrieren, sind Paraden und Blocks. Haben eine hohe Glückschance, zusätzlichen Schaden zu verursachen. Das ist mir eigentlich gar nicht so wichtig. Aber, und Gegner zu vergiften, was deren Kraft verringert. Das heißt, man hält mehr aus. Und die zwei kleinen Teile machen Angriffe gegen vergiftete Gegner verursachen mehr Schaden. Schauen wir mal, wie sich das entpuppt. Und bessere Stats wie auf der alten Rüstung sind auch drauf. Also mehr Stärke, mehr Abwehr, mehr Glück, mehr Runenscheiß und so weiter und so fort. Allein deswegen rentiert sie sich schon. Hätt ich gesagt gehabt. So, dann pimmeln wir gar nicht lang umeinander. Ab zum Tor und schauen wir, was passiert. Verfügbare EP verwenden für EP für Fähigkeiten, Fähigkeiten, Mods und Verbesserungen von Fähigkeiten wie Runenangriffe und so weiter. Ja, wir haben unendlich XP, aber unendlich Hacksilber, Cracksilber, Entschuldigung. Free Frankie, merci für den Zwiebel. Ja, ist normal bei mir. Schön wären's auch nach ein paar Monaten. Okay. Na, schön wären dän's nicht. Also die Gummierung ist schon noch dran so, aber halt nur noch am Rand ist halt runtergefallen. Schön wären oder, wie nennt man das, glaub ich, wieder? Wie nennt man das, wenn der Stickdrift? Nennt man das so? Wie gesagt, ich bin nicht so der Consolero und Gamepad-Sepp. Stickdrift ist, wenn das Ding da, der Stick so hart ausgefotzt ist, dass er von allein ein bissel nach links zeigt und so ein Scheiß, oder? Stickdrift? Glaub ich schon. So, wir müssen mal nach Sindris Haus. Welt zum Reisen verfügbar. Drücken Sie A, um die Karte zu öffnen, wenn bereit, zu Sindri zurückzukehren. Das ist unsere Hauptquest, die Orange. Da pimmeln wir uns hin zum Sindri seiner Bude. Wieder? Also bestätigen muss ich unbleiben, ja. Birger, wird das neue Doom auch gedaddelt? Polti, was ist das für eine Frage? Bitte, danke, da hat mir der Biermann gestern drauf hingewiesen. Ich hab mir dann im Nachhinein auch noch die Xbox. Sollen wir das Vorgehen so viel Gelaber, da kann ich nicht mehr labern. Bevor du den Jungen wieder siehst? Er wird mir sagen, wo er war. Das ist mein Vorgehen. Ah, die klassische Sparta-Diplomatie. Moment. Das ist eine gute Sparta-Diplomatie. Odin hat ihn nach Asgard eingeladen und dann ist er zwei Tage lang verschwunden? Genau. Herbert! Aber der Junge weiß es doch sicher besser als... Statt zu donaten, ich kann vor allem den Pulli empfehlen. Sehr gemütlich, überall anziehbar, gute Qualität und für 44 solide. Keine Werbung. Warum sollte er das bei deinem nicht auch versuchen? Ja, Abak, merci dir. Und weißt, was da noch dazugehört? Was ganz wichtig ist, da, ich hab auch einen Pulli, ich hab mittlerweile so viele scheiß Pullis von mir selber, dass ich fast kein anderes Gewand mehr hab. Immer wichtig, auch bei T-Shirts, den graumelierten nehmen. Ist eine andere Stoffzusammensetzung als bei dem ganz schwarzen oder bei anderen Farben. Warum auch immer, der ist so viel weicher und so viel angenehmer zum Anziehen wie die ganz schwarzen Sachen. Zuckerl. So. Hashtag Werbung. Und du sagst diesem einäugigen Nussfetischisten, dass er mir was schuldet. Leck mich jetzt und in alle Ewigkeit. Na, sieh mal an. Schön, dass du es einrichten konntest, Göttlichkeit. Was? Ach, stimmt, da war ja irgend so ein komisches Oakatzel. Oakatzel, Sepp? Aber dann hatten er und Sindri über irgendwas Streit. Ich weiß nicht genau, wer da jetzt wen anschreit, aber sie haben es wohl beide verdient. Ich hab keine Ahnung, was sie labern. Leck mir am Arsch, geh in die Bude einfach. Alter, aber 5 Sekunden hingeben, das ist schon wieder. Hey, Tyr! Tyr! Wach auf, du hast Besuch. Wo ist er denn? Warum machst du es dir nicht einfach in Sindris sogenanntem Arbeitszimmer gemütlich, da drüben? Stört ihn das denn nicht? Stören? Sind die da drin? Begeistert. Ist doch schon wieder halligalli Drecksau-Party bei die Zwerge, oder was? Arbeitswalk. Du solltest ihm mal den Kopf waschen. Und zwar gründlich. Uh, jetzt gibt's einen Anschiss. Du bist zurück. Wirst du mir jetzt antworten? Oh oh. Ich weiß nicht mehr, was die Frage war, das ist 2 Monate her. Wo bist du gewesen? Wen hast du getroffen? War es Odin? Was? Glaubst du das wirklich? Leugnest du es? Arbeitswalk. Antworte! Gute altes Vater-Sohn-Gespräch. Warst du in Asgard? Nein! Natürlich nicht! Aber was wäre, wenn? Es ist meine Zukunft, mein Leben. Du bist mein Sohn. Dann vertrau mir doch einfach. Wenn ich dir vertrauen soll, dann sag mir die Wahrheit. Die Wahrheit ist, du bist ein totales Arschloch. Junge, so wirst du niemanden umstimmen. Er hat kein Vertrauen in mich. Er darf Geheimnisse haben, Mutter genauso. Das ist was anderes. Ihre Geheimnisse erschweren jeden Schritt. Oh, ach so. An sie glaubst du also auch nicht mehr. Es geht nicht um deine Mutter. Du hast mich angelogen. Wo ich das wohl gelernt hab. Jetzt reicht es aber. Seit wann bist du auf seiner Seite? Seit er von euch der Vernünftigere ist. Das ist selten der Fall. Hör zu. Ich hatte nur überlegt, zu Odin zu gehen. Aber ich schwör, es ist für einen guten Grund. Es gibt keinen guten Grund, zu Odin zu gehen. Er vernebelt dir den Verstand. Ich würde es für uns tun. Ich muss verhindern, dass was Schlimmes passiert. Es ist schon Schlimmes passiert. Sieh mich an. Ich weiß. Und Freya. Und Tyr. Odin hat all das getan. Warum sind auf einmal alle hier so dermaßen am Rumjaulen? Dankeschön. Atreus will nach Asgard gehen. Asgard? Ist er auf den Kopf gefallen oder sowas? Toll. Dann sind offenbar alle gegen mich. Du musst entscheiden, zu wem du werden willst. Wirst du weiterhin lügen und mir Dinge vorenthalten? Er ist der Loki. Oder bist du mein Sohn? Arbeitswalk. Entscheiden? Ich darf nie entscheiden. Lass mich in Ruhe. Hör zu. Lass mich los! Hör zu. Lass mich los! Was bei allem? Atreus! Ich bin's! Bewahre die Kontrolle! Komm schon! Boy! Das schaut mir nach einem Atreus-Abschnitt aus. Hä? Haben wir die Fähigkeit schon, dass wir uns in einen Bären verwandeln können? Ich glaub schon, gell? Das ist schon eine Zeit her, wenn wir das letzte Mal, der letzte Atreus-Abschnitt. Toll. Okay, tschüss! Was ist jetzt das da? Eiseskälte! Haufenweise Hehlläufer! Ich bin in Midgard! Kann ich blocken mit dem? Aber er ist mir da wieder reingekommen! Örvaita! Yep. Trautes Heim. Die Dinger? Wann wurde es hier so schlimm? Macht nur weiter. Das hilft nur, mich warm zu halten. Das war kein guter Block. Das war kein guter Block! So, jetzt chill erst mal die Kniescheibe. Schießt der auf mich oder was ist mit denen los? Du mir. Na, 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 Kinder! Mal schnell was ausprobieren, was der. Dir, Atrau! Wie in Gottes Namen hab ich das gemacht? Keine Ahnung. Ich brauch einen Unterschlupf. Und noch mehr Bese. Oh shit, da noch mehr. Ah! Okay, das ist der Rage. Was? Nimmi so! Kann man mit dem Schild? Das wollt ich wissen. Das ist quasi Blocken, das ist Schießen. Wenigstens will mich nicht alles hier töten. Kann ich das so lang machen, wie ich will? Aha, aha, aha. Ja, müssen wir uns erstmal wieder dran gewöhnen. Weißt du selbst, es ist. Ich muss. Boah, Helch Move. Helch Move to your face! Ah! Mach so einen Kick rein. Überlege ich, wo ich hingehe. Der Ausreißer. Und jetzt müssen wir wahrscheinlich. Oh, das stinkt noch. Das sieht nicht gut aus. Ja, da war ein Tor, ich hab's schon gesehen. Was ist das denn? Eine Art Geist? Was tut man bei dem blauen Ding gleich wieder? Was war denn blau? Ich weiß, gelb weiß ich noch, da muss ich blocken. Ah! Ah ja. Was willst du von mir? Aim ist noch nicht so da. Was ist da? Ja, verstehe. Muss man bei Blau einfach doppelt blocken, seh ich das richtig? Ich wollt grad sagen, da gehen wir mal lieber nicht. Betäuben Sie die Kugel, Irrlichter, RT, Siegelschlag. Wie denn? Und dann draufhauen, oder was? Ah. Ich verstehe. Ich verstehe. Lästige Scheißgegner sind's. Das ist alles, was ich weiß. Ja, kriegen wir schon. Blau ist gleich Doppelblock. Was war denn gelb? Gelb war doch auch Doppelblock, oder nicht? Egal! Eine Zipfel! Erst denkt er, ich war in Asgard. Dann, dass ich lüge. Au! Echt? Nicht einmal Au? Ich will dir doch nur das Leben retten, du Sturkopf. Ich muss aus der Kälte raus. Machst du allemal einen Kick rein. Müssen wir uns vielleicht einmal. Müssen wir uns. Oh, Finisher ist immer gut. Kriegen wir schon. So, jetzt pass mal Obacht. Was wir da jetzt einmal da müssen, schnell. Haben wir mir nicht irgendwie. Wir haben doch da was Besseres. Beschwörung, das ist, ah ja, das ist der Helch. Okay. Aktuelle Stufe, ausbauen können wir nix. Bogenfee, feuert einen mächtigen Einzelschuss aus mehreren Pfeilen ab, die heftig einschlagen. Was ist das da? Verlangsamen Sie die Zeit und schießen Sie drei verstärkte Pfeile ab, indem Sie RB drücken. Ah, lassen, wie es ist. Erhöhter Statusschaden durch Runenpfeile. Normale Pfeile werden fächerförmig abgefeuert. Erhöhte Betäubung durch Nahkampfangriffe und Bogenschüsse. Normale Pfeile werden normal abgefeuert. Immer alles so. Halt, stopp. Rüstung. Da haben wir eigentlich auch nix mit Stats. So was hat er, glaub ich, nicht, gell? Das ist rein optischer Natur. Na, was ist, dann nehmen wir jetzt das. Passt besser zur Eiswelt. Und was haben wir da? Das kann schon was. Accessoire, Schallnachbeben. Nahkampf, von Schall betroffen sind, fügen erheblich mehr Betäubung zu. Das ist alles schon Schallnachbeben. Ah, ne, schon überall die Stufe 2 und 3 Sachen drin. Ja, wird schon passen. Ja, du, das wird eben schon passen. Fähigkeiten? Da kann man vielleicht einmal reinlunzen. Da haben wir was Neues. Von Atreus Siegelpfeilen. Ach, er kann auch so lila Pfeile wie sie abschießen. Ausgelöste Hexenfluch-Explosionen besitzen einen größeren Wirkungsbereich. Das bedeutet, der kriegt das drauf, der kriegt das nochmal drauf. Das hat halt einfach mehr Splash Damage, okay. Das haben wir schon alles gekauft. Was ist das da? Ein wirkungsvoller, schwerer Angriff, der als Abschluss nach einer Combo aus leichten Angriffen ausgeführt wird. Viermal klar, dreimal Dings. Ja, das kann ma eigentlich machen. Ich hau sowieso die ganze Zeit normal standardmäßig zu. Wie viel XP hammer? 5500. Ja, kauf das Ding. Wenn dir wurscht ist. Was hammer da? Ziehen Sie Elben. Ja, ausweichen tu ich fast nie. Ah, hoppala, das war das Falsche. Halten Sie. Ach, ich bin ein totaler Volldepp. Egal, hat keiner gesehen. Das kehren wir sauber unter den Teppich. Was hammer da? Drücken Sie RB nach einer Parade, LB kurz vor dem Drücken, um schnell zu feuern und Gegner zurückzustoßen. Ah ja. Hab ich zum Beispiel schon gar nicht mehr gewusst, dass wir die Fähigkeit haben. Kaufen, drücken RT nach einer Parade, drücken, bevor, um Gegner in die Luft zu schleudern. Ah ja, ja, was kaufen wir? So, haben wir sonst irgendwas Tolles? Was haben wir da? Verlangsamen Sie die Zeit, verlangsamen Sie die Zeit, verlangsamen Sie die Zeit, indem Sie LT drücken, nachdem Sie einen Gegner in die Luft geschleudert haben. Das sind so Passivfähigkeiten, hä? Plus 2000, okay, brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht! Zum Metamoor sind wir gekommen, passt. Kämpfe, oh, scheiße, stimmt. Gut, gut gesehen. Machen wir's so, wart. Also, passt das? Nein, passt nicht. Wart einmal, ich seh grad, wieso seh ich grad keine Anzeige nicht? Tu mal da drüber, tu mal den Gegner her. Gegner wo? Hallo Gegner? Ach du Scheiße. Ich hab doch jetzt zwei geblockt. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Lass mich halt! Zwei. Okay, das funktioniert. Du zu, haust dabei geht die Welt unter. So schaut's aus. Gefunden habe, wo geh ich dann hin? Habt's was gesehen? Nein, habt's nicht. Ich muss ein bissel weiter in den Tee. Wart. Achtung. Bisschen noch. Das geht aber automatisch ins Pausenmenü. Das ist natürlich nix. Klang einer das so. Die Time Freeze Sachen sind nicht schlecht. Denk ich mir schon. Aber ich muss erst mal klarkommen wieder, was der überhaupt so kann. Kriegen wir schon. Der Prophezeiung, in der Vater Kriegen wir schon. Aber wenn ich Mehr gern die Combo ausprobieren. Kann ich es auch nicht verhindern. Viermal der leichte, dreimal der schwere. Kurz. Ich weiß nicht warum, ich hab mir so krass angewohnt, dass ich immer lang auf die Knöpfe bleib, weil ich mir aus irgendeinem Grund einbild. Die Kontrolle gewinnen. Vielleicht sollt ich mei Maul halten, wenn er da irgendwas verzählt. Vielleicht ist er doch irgendwo. Wem mache ich hier was vor? Ich kann nicht nach Asgard. Was ist jetzt das da? Wie wechselt man hier eigentlich Pfeile? Ah. Nach oben wechselt man Pfeile. I see, I see. Was genau tu ich jetzt da? Achso. Na ja, gut. Bin schon start. Moment. Sind das rote Blätter? Freyas Haus? Also pass mal auf. Kurzer Test. Oh, ich kann nicht zuhauen. Warum kann ich nicht zuhauen? Oh, nein. Ja. Shaoli? Ja, das Haus schaut nicht so gesund aus. Nein! Shaoli! Das ist die Riesenschildkröten. Bitte. Oh no. Bitte! Shaoli! Oh, hab ich gehört. Hallo, Großer. Die schlaft nur. Ich bin jetzt hier. Keine Sorge. Was ist mit dem Feuer rundum oder so? Ich muss dich aufwärmen. Ich muss ja. Ah, schön. Du musst aufstehen, um mich ins Haus zu lassen. Kriegst du das hin? Gut, komm, Shaoli. Dankeschön. Du musst das tun. Dankeschön und im Vortonus geworden. Ich kann das sowieso nicht aufhalten. Ich kann nicht helfen, Seit wann wird die Cam ohne Blödsinn verschoben, zefix? Hey, Millie! Weiß ich nicht! Ich komm mir schon vor! Ich bin jetzt oben drüber! Und jetzt bin ich wieder da. Berechtigte Frage jetzt schon. Hey, Millie! Merci dir. Gut, ganz brav. So, ist das unser alte Bude, oder? Das ist der Freya. Freya alte Bude. Was haben wir da? Da war was, ich hab's genau gesehen. Wieso kann ich das jetzt nicht nehmen? Ich weiß, Kumpel. Ich weiß. Es ist kalt hier. Was ist denn da übrigens? Was ist denn da, was ist da los? Das Fenster muss zu, bevor ich mich umschaue. Was, wieso denn? Hat Freya nicht nach dir gesehen? Was? Stimmt. Zu beschäftigt, uns zu jagen. Na komm, wärmen wir dich auf. Annette! Kuss auf die Nuss, merci für den Euro. Schluss jetzt mit der Donaterei! Aus, pfui! Käfer! Kann net schießen. Ein Feuer für Chaurli! Unfassbar, dass sie nie wieder nach ihrem Haus gesehen hat. Und nach dir. Das ist keine Entschuldigung. Morla war die Inspiration für den Chaurli. Sehr viel vom Vorgänger war durch die unendliche Geschichte inspiriert. Gehört einmal wieder angeschaut. Wer da herin hat kein Kindheitstrauma von Die unendliche Geschichte? Entweder wenn der Wolf aus der Höhle schaut oder wenn sei Pferdl im Treibsand untergeht. Gern geschehen. Mehr sag ich net. Never ending story. Wo gehe ich jetzt hin? Ich kann nicht bleiben. Vater darf nicht auch noch sterben. Wo denn jetzt? Irgendetwas muss ich doch Was ist los mit dem? tun können. Du bist ein Kind, Alter, du kommst nur auf Scheißideen. Fliege sagt: Birger, was sagst du zum neuen Doom? 15. Mai. Absolute Zerpimmelung. Das sag ich dazu. Ja, der Arbeitsmarkt, was ist das? Ist das Freier? Ist schon gut, Kumpel. Ich glaube, er will zu mir. Vogel! Alles wird gut. Oder so. Glaub ich. Das kleine Feuer, gelangt, dass die Schildkröte wieder warm wird, ich weiß jetzt auch nicht. Bin bereit. Das ist irgendein Odinsrabe, oder nicht? Jetzt hast du ein Vogelhaus aufgemacht, oder was ist denn jetzt? Vogel, Vogel, Vogel! Vogel! Ah! Was passiert jetzt da? Saugmusi. Stop it, das wird mir schlecht. Grinst der Bubi. Odin! War besser, ich hab's genau gesehen. Das letzte Einhorn, ja, das ist auch so ein Fall. Das stimmt. Den hab ich aber als Kind nicht gesehen. Den hab ich mir erst als Erwachsener angeschaut, da hat er nimmer ganz so gescheppert. Ja, das ist falsch. Aber wer schreibt? Der Herr Tockner schreibt's. Was jetzt, wenn ich den Vogel weg tue? Ich tue mir den Vogel weg. Kann ich nicht, okay. Hallo? Ich bin da! Wo sind wir denn jetzt da? Ida-Ebenen. Vogel. Ist das Asgard? Die Umgebungsgrafik ist schon massiv. Hey, warte! So was machst. Birger, was hast du da für eine Dampfe? Ich sag das freiwillig, ich hab keine Ahnung. Geek Vape steht drauf. Ich hab keine Ahnung. Ich sag das freiwillig, wie es ist. Die Mauer. Und mein Coil heißt, glaub ich, Brunhilde. Warte, ich komm ja. Ist übrigens kein Witz. Heißt Brunhilde. So, da ist eine kistige Kiste, wo haben wir? Was ist denn hier für ein Scheißproblem? Ist behindert? Troika. Oh. Hey Odin, sollte doch in Asgard willkommen sein. Troika. Was kann jetzt das Ding? Überhaupt nichts, die Schaltpfeile sind hundertmal cooler. Ja, hallo? Lauf halt. Was? Ohren? Das rentiert sich ja gar net, die Scheiße einzumschalten für die Kasperlviecher da. Da, Mann, ich müsst schon früher aufstehen! Ah, aufiseilen können wir uns mittlerweile, ja, da hab ich die Kiste. War das meine Combo? Jetzt muss ich die Combo so einmal schnell ausprobieren. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei. Eine Spur von Fimbulwind. Funktioniert irgendwie net. Eins, zwei, drei, vier. Ich sollte lieber weiter. Jetzt wart einmal. Das muss ich mir jetzt, oder das gibt's ja net. Viermal RB, dreimal RT. Wie soll das ausschauen? Da kommt noch mehr Schuss und noch mehr Charge hinten noch. Muss ich das timen auch noch, oder was? Eins, zwei, drei, vier. Dann der, dann der. Ja, da muss ich wahrscheinlich einen Gegner treffen, damit's weitergeht in der Combo, aber gut. Kacksilber! Das nehmen wir schon mit. So, jetzt schauen wir da noch auf. Schaut's mir nämlich auch so, als würd's weitergehen. Musstest du mich hier lang führen? Wo geht's überhaupt weiter? Eins, zwei, vier, eins. Ja, wenn er vorher stirbt, hilft's mir halt auch nix. Wer kotzt mich da von hinten an? Ja, tolle Geschichte. Eins, zwei, drei, vier. Eins. Das mag ich irgendwie net. Irgendwie frisst er die RT-Angriffe nach der Combo net. Weiß nicht, Digi. Was ist da? Höhlige Höhle. Höhlige Höhle, gibt's da was? Ich seh nix. Doch, da ist was Lilas. Was kann das? Ja, Gefahr. Irrlichter sind anfällig für Siegel oder Schaltpfeile. Verstanden. Ich sehe sie. Das haben diese kleinen Boinkerl irgendwie alle so an sich, hä? Gaulva! Das kein Headshot net war, aber das auch net. Warte mal, muss ich das Ding da zusammenschießen? Hey, so nicht. Gaulva! Gaulva! Das war nix. Wir machen das Ding kaputt! Draufhauen oder was? Verrückteste, was ich je gemacht habe. Aber wenn ich sofort das Schicksal ändern kann? Seh ich gar kein Problem net, du. Was ist denn jetzt da wieder? Herr Blachi! Herr Blachi, warum? Wo kommt das jetzt her? Warum ist denn das an Freitagen immer so? Herr Blachi! Weiß nicht, was ich sagen soll dazu. Stopp! Danke, dass du immer gut drauf bist. Nein, jetzt mag ich nimmer. Haben wir vorher auch grad gehabt. Offstream. Der Angry Pingu. Nein, mag ich nimmer. Armin, Kuss auf die Nuss, das ist sauber z'vee. Sauber z'vee! Das sag ich em jeden beim ersten Mal. Ich sag's dir auch nach dem achten Mal, aber ich sag's. Armin, das ist zu viel. Danke dir. Kuss auf die Nuss. Was soll ich zu Odin sagen? Oh no. Hallo, ich möchte so etwas wie dein Lehrling sein. Aber das heißt nicht, dass ich dir diene. Nicht auf eine Art, die etwas mit einer Prophezeiung zu tun hätte. Schluss! Merci, Armin. Schluss. Phase 1, generell Schluss. Phase 2, über den YouTube-Chat schon gleich fünfmal Schluss. Phase 3, es ist zu viel. Absolut lächerlich. Ich sitze hier und spiele Computerspiele und bin behindert. Achtung, weißt du, was ich da dazu sag? Das, was der Tarek schreibt. Jesus Christ. Der Jesus Christ. Merci dir. Schluss. Schluss auf der Stelle. Bitte. Es ist narrisch. Ja, der macht die scheiß Kombo net! Warum hat denn er... Na, geh weg, geh weg! Ah, jetzt reicht's, gell? Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei. Ja, da war's! Puh, ich wette, auf der anderen Seite der Wand ist es sicherer. Easy! Amel! Moment, wie komme ich an der Mauer vorbei? Das kam in Mimirs Geschichte über Hrimthur gar nicht vor. Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Armin. Die Einzige, die mitmacht. Und ich hab sie nicht gefragt. Und warum war Freya überhaupt im Haus? So nicht. Und Tika, der Ika, Entschuldigung. Egal. Aus Österreich. Ja, woher auch sonst? Woher aber auch sonst? Haben wir schon ein paar Mal gehabt. Ich wiederhole mich nur ungern, aber ich wiederhole mich. Das heißt ja Österreich und nicht Österarm. Dankeschön. Und schon hab ich kein schlechtes Gewissen mehr. Merci dir. Schluss jetzt. Und welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. Kann irgendwie durchkommen. Wir Österreicher haben eigentlich eh bloß nur Österreicher da, oder? Alles klar, Zeit zu klettern. Schluss jetzt da. Lenkt's wieder ab, wir müssen Meter machen. Und zwar schleunigst. Oh, da oben ist eine kistige Kiste, und zwar eine große, die will ich haben. Die will ich haben! Was, oh, wir gehen das gleich wieder weg da, der Bums. So nicht. Geht das mit ihm auch, dass da diese lila Kugeln rundum sind und wenn man die zum Explodieren bringt, dass dann... Weißt das schon? Aber dazu brauche ich irgendwo, und jetzt probieren wir mal schnell was. Ja, das geht nicht. Da brauchen wir, die muss man doch wegbrennen, oder? Also grantig ist er schon sauber, der Kleine. Ah, er ist auch flink. Ja, flink. Ich bin gespannt, ob wir noch mehr Tierformen kriegen. Also momentan kennen wir uns ja nur, also mit Sicherheit kriegen wir mehr Tier. Ah ja, haben wir schon. So. Vater würde das mit seinen Klingen wegbrennen. Ja, wir machen das. Das kann ich machen. Wird das auch größer, wenn man mehrfach... Ah, vielleicht hilft mir die Siegelmagie auf meinem Bogen. Was sagte Brock? Na bitte. So, die kistige Kiste, die will ich haben. Ich möcht wissen, wie es, es hält uns wieder auf, aber das ist mir jetzt nicht wurscht. Wo ist das Feuer? Warte mal. Wo ist das Feuer genau? Kann man das nicht irgendwie... Wenn wir mir das da herpflanzen. Langt das? Schauen wir mal. Langt uns das? Oh, das ist weit weg, gell? Wieso explodiert jetzt das nicht? Verstehe jetzt nicht ganz. Ah, ich muss dann direkt einschießen, sehe ich das richtig? Machen wir mal da zwei hin. Und unten zwei hin. Langt uns das? Ach, ist eh schon frei. Easy going. Easy going. Was haben wir da? Zersplittertes Siegel. Atheos feuert einen suchenden Siegelpfeil ab, der zwischen Gegnern hin und her. Oh. Das hört sich cool an. Das hört sich sehr gut an. Bogenfähigkeit. Oh, nehmen wir doch die. Atreus feuert einen suchenden Siegelpfeil ab. Zack. Zack. Dann kriegen alle diesen komischen Hexenfluch. Ich hab allerdings immer noch nicht so ganz verstanden, was dieser Hexenfluch genau kann. Oh, da kann man, jetzt, da kann man Sachen verbessern. Ich bin ja ein komplett Behinderter. Warte mal, Bogen, kann man Jägerbogen verbessern? Da werden wir einen Schmied brauchen. Kann man bei der Rüstung da irgendwas verbessern? Nein, kann man nicht. Accessoire, kann man die irgendwie verbessern? Nö. Hoppala. Dann dun wir das einmal rein. Stechendes Sperrfeuer. Glück des Präzisionsschützen. Nö, das nicht mehr. So, das ist der komische Dreizack. Wie benutzt man den? Blub und RB. Also einfach das halten und RB. Probieren wir gleich beim nächsten Gegner aus. Ich muss die Fähigkeiten bloß einmal hernehmen, dann kann ich's mir vielleicht auch irgendwann einmal merken, auch wenn wir mal 2 Wochen nicht spielen. Da ist Spacksilber drin, das weiß ich ganz genau. Das weiß ich ganz genau, zwar nicht viel. Nicht der Teufel, aber es ist eins drin. So, okay, weiter geht's. Like-Button, Fotzen nicht vergessen. Ja, gespürt, da hast du absolut recht, habt ihr schon mal auf den Like-Button gesmashed. Moment mal, das klingt nach Menschen. Menschen? Oh, wo haben wir da? Das schaut ja nach Riesen aus, hä? Haben wir wieder Riesen mit, bei Riesen gibt's keine Wandmalereien, da gibt's nur Bergmalereien. Tatsächlich ist da eine kleine Menschensiedlung. Sind's Menschen oder Zwergerl? Weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Brauchst du Hilfe? Du siehst etwas verloren aus. Geiler Fund. Das hat so coole Fähigkeiten, möglicherweise, ja. Wer ist jetzt das? Ich schau mich hier nur um. Der Ezreal. Also, hier gibt es nur die Mauer zu sehen. Gibt es ein Tor hindurch? Nein. Außer du bist ein Asengott. Und in dem Fall wüsstest du das. Ich? Zufällig? Nein. Ich bin aus Midgard. Was? Ohne Scheiß? Ich auch. Sköldr. Sköldr! Sköldr! Warte mal. Seid ihr alle aus Midgard? Das ist übrigens Schwedisch für Hobbit. Ja. Der Allvater rettete uns vor der Verwüstung. Hier dürfen wir bleiben, aber wir gehen da nicht rein. Jürgen? Kommst nicht in die Stadt, nur mit Magie. Du kannst keine Magie, oder? Ein bisschen, doch. Was? Ohne Scheiß? Gehst du durch Wände? Bisschen. Noch nicht. Ah. Kann ich nicht drüber klettern? Da hoch? Einfach so? Nein, du könntest sterben. Na ja, ja. Ich mein, na ja, schau sie dir an. Es geht schon. Weiß ich nix. Aber Odin wartet. Warte, du kennst den Allvater? Ich bin quasi sein Lehrling. Ohne Scheiß? Was bringt er dir bei? Ich weiß nicht. Hat er noch mehr Schüler? Ich weiß nicht. Wie lang bleibst du? Du weißt es nicht. Ich kletter jetzt die Mauer hoch. Gut, danke für das Gespräch. Gutes Gespräch. Tja, das muss ich sehen. Brauchst du Hilfe? Oh, ist das jetzt unser neuer Mate, oder was? Ich muss allein gehen. Oh, ich wollte nicht mit dir klettern. Ich schulde Odin vielleicht mein Leben, aber sicher nicht meinen Tod. Du laufst ein bissel, als hättest in die Hosen geschissen. Ist da schon alles richtig? Und ich kann gar nicht laufen. Vergiss es einfach. So, wie tun wir jetzt da? Ich seh da Kisten. War das Hugin? Sköldr! Hugin leitet dich? Sköldr! Wer? Odins Rabe. Du weißt schon. Geiler Name. In meinem nächsten Leben möcht ich bitte Sköldr heißen. Klettern wahrscheinlich nicht so. Salamander! Alter, das sind zwei, die mich nicht kommen sehen. Salamander! Das ist das neue Vogel, hab ich gern. So, wie gehen wir jetzt da auf? Ich seh da oben eine Wandmalerei, da kann man aufkraxeln, hab schon gesehen. Hab schon gesehen. So, los geht's. Haben wir gleich fort. Tja, Loki, du scheinst ein guter Kerl zu sein. Ich hoffe, ich sehe dich nicht gleich sterben. Danke. Ich auch. Tu dich nicht an, da freut sich nix. Du sollst nicht runterschauen, ja? Ich schau gern runter. Na ja. Dann sehe ich, wie weit ich gekommen bin. Oh ja, klingt toll. Kann ich das verwenden? Zwar sehr ironisch als letzte Worte, aber... Wie bitte? Gar nichts. Hey, du machst das toll. Und was ist da? Da ist Malerei. Ich kann nix machen. Warum nicht? Was ist hier los? Ach so. Ein bisschen eine Klettereinlage. Schaut mir ja wieder ein bissel nach neuen Mechaniken, oder? So mit Ding umeinander springen, mit dem Seil hin und her springen. Wenn's jetzt da noch zu einer Schlägerei kommt, dann haben wir ein Problem. So, wo müssen wir hin? Kraxel, kraxel und studier. Danke, Sköldr. Erkrankt die Viecher. Nein, was heißt denn kranken die Viecher? Kranken. Ich schau am Gronkh nicht so viel. Eigentlich fast, ich schau gar keine anderen YouTuber. Also Deutsche, sagen wir's so. Ich schau keine anderen deutschen YouTuber. Oder Streamer. Was bedeutet das? Macht ja auch meine kleinen Viecher in die Seit Alles klar. Notizen kaputt. Ich schaffe das. Alles gut. Einfach weiterklettern. Good old YouTube-Papa. Jetzt werden vertikale Höhenmeter. Und wohin jetzt? Ah. Ob der auch Scarpa-Schuhe hat? Brauchst du einen gescheiten Zustiegsschuh? Also geht da gar nix. Wobei es da schon Kletterschuhe eigentlich braucht. Vertreiben, oder? Wer ist denn der Hagin? Dachte ich mir schon. Der heißt der Vogel Hagin. Ach du Scheiße. Alter! Ein Geist? Hier oben? Bruder, chill. Hätt blockt gehört, hab ich gesehen. Stärker. Nette Fähigkeit, um diese Scheißkugeln zum Zerbimmeln. Wenn's zu dritt sin. Ja, ich komme. Hol mir die Kette runter. Easy. So, was hammer jetzt da? Da oben war irgendwas. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Mir gefallen ja die Schaltpfeile, gefallen mir allgemein besser. Sag ich dir. Aber mit dem Seil! Was jetzt? Wackel doch nicht so umeinander mit dem Kuhschwarf. Da geh jetzt. Zaubere Zerbimmelung, Herr Dogner, natürlich. Was ist jetzt da? Auf mit dir! So. Ja, auf jetzt da. Wann Kettenphysics wieder. Warum kann ich eigentlich deine Gedanken nicht hören? Es schien, als ob Odin das könnte. Das warst du in unserer Hütte, oder? Du und dein Bruder, schätze ich. Kettenphysics wieder wichtiger wie alles andere. Das nehme ich als Ja. So, wie weit sin mer? Wie weit hammer noch? Kruzifix, ich seh nicht mal das Ende vom Berg. So steil kann er nicht aufschauen. Da kriegt er Genickstarre, der Jungspund. Atmen. Und. Hoppala, ja. Das war schon wieder eine knappe Geschichte. Ich hab das Schlimmste hinter mir. Das hammer schon mal runtergeschaut? Schauen wir mal runter. Oh nein. Oder nicht? Ach du Scheiße. Runterschauen ist kein Problem. Ja, runterschauen ist schon ein Problem. Gib's zu. Schönes Panorama. Hast du recht, Mister Perceptor. Was hat denn das Cooldown? Könnt ihr mich vielleicht einfach durchlassen? Nein? Wie ihr wollt. Das Ding ist ja voll geil, die beste Fähigkeit, die du weißt. Zauber! Musst du gleich oben verzupfen, du Huhn. Das wollt ich eigentlich nicht. Das kommt wieder wie immer vom zu stark auf. Was möchtest du? So nicht, mein Freund! Eins! Hat er wieder nicht gefressen. Ich bin zu blöd für einfache Zwei-Tasten-Kombos, Alter. Kruzifix! Geh mir nicht auf die Nerven! Dir Atraus! Das wollt ich eigentlich auch nicht, aber damit wir das einmal wieder gesehen haben. So, geh mal auf jetzt da. Piss dich von einem nicht scheiß behinderten Dreckskugel. Ach, die Kugeln verrecken auch, wenn man das Ding einfach zusammenhaut. Ja, herzlichen Glückwunsch. Kistige Kiste haben wir übersehen. Wieso ist der Chat nicht voll mit kistige Kiste? Versteh ich nicht. Haben wir wieder 500 Kacksilber. Können wir brauchen. Können wir brauchen. Kurz mal durch die Höhle durch und dann aus der Höhle durch den Schlitz wieder nach draußen. Ja. That's what she said. Verstanden. That's what she said. Vogel, Vogel, Vogel. Oh Gott, was ist denn das wieder? Wow, gut. Aha. Wir sind verbunden. Ja, das ergibt Sinn. Glaube ich. Ich muss aber an beide Seiten. Hä? Kann ich mich da irgendwie... Was muss ich? Dann Ah, verstehe schon. Gut, das könnte klappen. Die Frage ist, was könnte klappen? Halt, stopp, da geht's noch weiter oben, oder was? Geht's da noch weiter oben? Bin ich mir nicht sicher. Das ist mir jetzt aber auch wurscht. Schauen wir nach links. Dann mal los. Muss er immer jetzt. Oh Gott. Okay, wir sind da! Geschafft! Ah! Noch mehr Irrlichter! Gauva! Verpisst euch! Wo ist denn der Turm? Wo ist der geschissene Turm, wo sie herkommen? Gauva! Bin fort! Hey, du darfst fliegen. Ich tue, was ich kann. Stimmt, wieso können wir uns nicht in einen Raben oder in einen Adler oder irgend sowas verwandeln? Kiste, Kiste! Ydalir-Holz und Zwergenstahl und 800 Spacksilber. Das nehmen wir natürlich mit. Das hat mich das letzte Mal schon verwirrt, wollt einmal Klarheit haben. Was, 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 was? Etwas weiter klettern. Oder viel weiter. Aber ich bin schon so weit gekommen. Zockst du noch Ghost of Tsushima oder hast du es schon? Weder noch. Aus irgendeinem Grund stickt's mir nicht. Ich weiß nicht, warum. Hey, Hugin, wie wär's, wenn ich dir mal was erzähle? Ich kann mit diesen asiatischen Einmal ein Riese namens Loki, der es für eine gute Idee Settings hielt, Odins Einladung nach Asgard anzunehmen. Odin testete Loki. Er erwartete von ihm, dass er allein Hrimthurs Mauer ganz hinaufklettert. Was ist denn jetzt? Ist denn jetzt ein Arsch in Großaufnahme? Ich versteh nicht. Ja, ja, hab ich schon gehört, dass das ziemlich gut ist. Was hat Loki gemacht? Da kommt jetzt noch der zweite Teil, oder? Kletterte weiter. Was ist denn jetzt da der Plan? Müssen wir jetzt kraxeln ohne Zeichnung an der Wand? Er kletterte einfach weiter. Seine Arme schmerzten. Die Finger wurden taub. Das Atmen fiel schwer. Aber Loki Ich mein, er ist ein Halbgott und zerpimmelt irgendwelche Dämonen und kann dann da nicht ein bisschen umeinander kraxeln. Fuß Darfst aber aufhören, du. Darfst du aber aufhören. Wie hoch ist denn der Berg? So hoch hat der gar nicht ausgeschaut von unten. Ist ganz oben. Der ist ganz oben. Soll ich da mal hinsitzen oder so? Nein. Es geht nur nach oben. Ich muss mal sagen, mei schaut das gut aus. Das Spiel, das ist absolut richtig. Wobei jetzt da der Berg, das ist jetzt nicht so was Besonderes. Aber sonst allgemein, sonst allgemein das Ganze. Oh! Weiter geht's! Fledervogel! Müssen wir jetzt da in das Loch rein, oder was? Springen wir schon sauber drüber. Da möchte ich aber auch hoffen. So. Mich tät ja interessieren, wer da die ganze Scheiße umeinander gemalt hat. Ist er dann da mit einer Hand gehängt und hat sich gedacht, oh, hab ich einmal eine rote Farbe und weiße Farbe am Arsch hängen, da bimselt man ein wenig umeinander. Irgendwann. Gottes Namen, was macht denn der da? Man klettert da, geht das in echt auch? Ich bezweifle es. Oh oh. Das ist kein gutes. Oh, ist das der Mister Odin? Hallo. Hi. Sag, welcher Teil dieser großen Mauer ließ dich denken: Oh, Besucher sind hier willkommen? Oh oh. Ich wurde hierher gebeten. Von Odin. Der Allvater rief dich her? Gut. Warum bist du dann draußen und nicht hier drin? Fragen wir ihn doch zusammen. Oh oh. Die Augen von dem sprechen eine deutliche Sprache, was für Pfeile das er nicht mag. Bist du fertig? Sag, was könnte Odin, Allvater, König der Asen, von Leuten wie dir wollen? Sag schon. Das ist eine private Sache. Du weißt es gar nicht, oder? Könntest du mich hochziehen? Der goldene oder gelbe Zehn? Nein, ich denke eher nicht. Ich denke, ich lass dich fallen. Nein, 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 nein. Ja, ich lass dich fallen. Mach's gut. Halt, halt! Weißt du, wie wütend der Allvater sein wird, wenn du seinen Gast tötest? Loki von den Jötnar? Den Jötnar? Feind meines Volkes? Ich bin kein Feind von dir. Das werde ich ja sehen. Wer ist es? Erstmal einen Pfeil in den Arsch geschossen. Was der Hier lang, Loki von den Jötnar. Halt, ist das das Gjallarhorn? Bist du Heimdall? Offensichtlich. Jetzt kannst du dich an der Pracht Asgards erfreuen. Ein seltener Anblick für Fremde. Den kenn sogar ich. Besonders für Riesen. Da liegt der Gold. Du, hey, Heimdall, ich weiß, du sägst normal alles, aber dass ich da jetzt da das Sackel Gold klau mit Kacksilber drin, das sag ich, hast nicht gesehen. Das wird deine Gastgeber beeindrucken. Was passiert denn jetzt da? Der Herr Heimdall, deswegen seine Augen. Aha! Ich hab eigentlich gemeint, jetzt kommt's zu einer Schlägerei, aber gut. Stell doch einfach deine Fragen. Woher weißt du, dass ich Fragen habe? Das ist mein Job. Nächste Frage. Was ist dein Job? Ich beschütze das Reich, das ich liebe, vor Ärger. Und ich mache Ärger? Er ist der Türsteher von Asgard. Du kennst mich doch gar nicht. Aber ich sehe schon, dass du dich unbedingt beweisen willst. Was ist denn da jetzt geflogen? Viel zu sehr. Oh. Was wohl an einer übermächtigen Vaterfigur liegt, der du nie gerecht werden kannst. Kann sein. Ich würde auch schätzen, dass du respektlos, eingebildet und impulsiv bist. Ja, Heimdall, und du gar nicht. Du kennst mich gar nicht. Ich helfe Leuten. Du natürlich gar nicht. Oh, du bist hier, um Leuten zu helfen? Bist der Türsteher. Nein, nein. Du bist hier, um dir selbst zu helfen. Jeden zu manipulieren und zu belügen, der dich näher an dein Ziel bringt. Ich weiß, du bist jung. Du kamst wahrscheinlich in den Stimmbruch, als du die Wand hochgeklettert bist. Aber du hast eine verdrehte kleine Seele. Du bist das Chaos in einem schicken Bogenschützenanzug. Ich beobachte, wie sich dein Mund bewegt, und sehe Städte brennen. Dass du in Asgard bist, bringt nichts Gutes mit sich. Sind wir jetzt in Asgard oder wie, was ist hier los? Andererseits, wenn du hier bist, um dem Allvater zu helfen und keine bösen Absichten hegst, macht uns das wohl zu Verbündeten. Was ist denn das wieder für ein Viech da? Gültopür. Gültopür. Wer liebt mich am meisten? Wer liebt mich am meisten? Ich mag auch so eins. Alter, der schaut echt wütend. Alter, was ist denn das? Wow, das ist fast so beeindruckend wie Baldur, der einen Drachen zähmt. Baldur brauchte sich nicht darum zu kümmern, wie stark er verbrannt wurde. Ich durchschaue sie. Dominiere sie klar und deutlich. Das ist eine Mischung aus Bär, Drachen und Löwen und Tiger und keine Ahnung was. Das ist wütend, das Ding. Wo muss ich jetzt hin? Was genau sind da? Tell me what to do, der Pfad. Heimdall folgen und Odin treffen. Ja, der Heimdall steht aber bloß bin. Achso, ich muss aufsitzen, lol. Wow, sind das alles Asengötter? Hat der Heimdall jetzt echt was gesagt, weil du das Hacksilber genommen hast? Stark. Du glaubst, dass alle Asen... Mich tät jetzt interessieren, ob er das nicht gesagt hätt, wenn ich's nicht genommen hätt. Oh, klar, wenn Skjöldr das sagt. Wer auch immer das ist, muss eindeutig ein Asengötter-Experte sein. Im Gegensatz zu dem Asengott, mit dem du hier sprichst. Du weißt buchstäblich nichts über unsere Kultur, was? Ich weiß viele Dinge. Ein Riese baute diese Mauer. Ein Riese baute die Mauer, die Riesen fernhält? Hrimthur, Thamurs Sohn. Ich kenne die ganze Geschichte. Wirklich? Ich kann es kaum erwarten, dass du mich mit deinen revisionistischen Erzählungen über die Architekturgeschichte Asgards verwöhnst. Chemizipfel. Ist das Odins Palast? Palast? Glaubst du, der Allvater hat es nötig, sich aufzublasen wie ein sterblicher Stammesfürst? Ich glaube, nein. Das ist die große Loge, die der Allvater mit seinen eigenen Händen gebaut hat. Das ist auf alle Fälle ein interessanter Vogel da. Wie du siehst, hat es wahre Macht nicht nötig zu protzen. Sie zeigt sich genau zur richtigen Zeit. Meinst du nicht auch? Ha! Hey! Wow! Hey, Helme! Ich habe euch eine Übungspuppe mitgebracht. Ich dachte, wir gehen zu Odin. Weißt du, die Sache ist, du hast eine verräterische Absicht. Deshalb lasse ich dich auf keinen Fall in die Nähe des Allvaters. Ha! Beiß ihr einfach den scheiß Kopf ab! Großer Spezialangriff? Vielleicht nimmt er mich dann vor. Vielleicht nimmt er mich dann. Aus, Junge! Ah, braver Junge! Das ist es, was du verdienst! Oh, sehr schön. Wunder. Die Roten kann man nicht ausweichen, ich erinnere mich. Da schlagen jetzt einfach. Sieh, ob ich nicht gekommen bin. Das war langweilig. Rate, wer jetzt dran ist. Oh Gott. Bist du sicher, dass der Allvater gerne wartet? Sehr witzig. Ich bin mir sicher. Ja, ich bin mir tatsächlich sogar sehr sicher. Ach du Scheiße. Puh, okay. Schubs mich net! Oh! Was tun wir mit dem? Wie macht er das? Oh, nein! Pfeile! Wie furchterregend! Du verhinderst nicht, dass ich Odin sehe. Was tun wir mit dem? Von deinem Grab aus. Was? Das ergibt gar keinen Sinn. Oh, das war nicht mal knapp. Was tun wir mit dem? Oh, das war ein besonderer. Ich hoffe, das war nicht dein letzter Trick. War's das schon? Ist das alles, was du kannst, Jöten? Mehr kannst du nicht? Wie hast du so lange überlebt? Was tun wir mit dem? Ich nehme mal an, das gehört so. Wow. Ich muss wirklich sagen, Loki, ich bin absolut unbeeindruckt. Du solltest wohl liegen bleiben. Oh. Toll. Klingt nach Tor. Schluss damit. Was du auch denkst, er ist Allvaters Gast. Hatte ich doch was gerochen. Ein Schritt weiter und es endet unschön für dich. Wirklich? Und wie genau willst du mich aufhalten? Hammer to your face? Sieh mir in die Augen. Sag du es mir. Du bist wirklich krank. Loki, du bist da. Ich bin sehr geehrt. Ah, du kennst also Heimdall. Er liest Gedanken für mich. Der Junge ist falsch, Allvater. Dieser junge Mann ist mein Gast und voller Schlamm. Erklärungen? Ja, oder a bissel Letten im Gesicht. Ist das wahr, Loki? Du kleiner Schwindler? Ich mache nur Quatsch. Natürlich will er mich verraten. Heimdall. Warum wäre er sonst hier? Er hat keinen Grund, mir zu trauen. Noch nicht. Aber er hat ein paar große Fragen. Und ich habe so viele Antworten für ihn. Was willst du? Wegtreten. Geh. Sehr gern. Das Character Design von Thor is so gut. Es is so gut. Aber Allvater. Ach, Sjachwat. Heimdall, entspann dich mal. Hattest du denn vor, mich sofort zu töten? Siehst du? Was, genügt dir das nicht? Verschwinde hier! Ja, das is guter Cop, böser Cop Spielchen, das durchschaue. Tschüss, Heimdall! Schöne Zipferl! Sehr scharfsinnig, aber er vergisst manchmal zu denken, weißt du? Hey, ich hab noch was zu tun. Komm mit mir. Das is ein netter Skill. Wie hat dein Vater die Nachricht aufgenommen, dass du meine Einladung annimmst? Geht so. Wir sollten nicht über meinen Vater reden. So schlimm? Kann ich verstehen. Meine Ex-Frau und mein verärgerter ehemaliger Bediensteter vermitteln sicher kein sehr unbefangenes Bild von mir. Doch du, du bist neugierig, aufgeschlossen. Das ist wichtig. Was zum Fick ist das denn? Riest, miest, macht weiter. Lasst euch nicht stören. Wenn ich ehrlich bin, Loki, hast du Glück, dass meine Einladung noch gilt, nachdem du Tyr befreit hast. Sind das diese Walküren aus dem ersten Teil? Aber mit ihm Zeit zu verbringen, ist vermutlich Strafe genug, oder? Stinkt nach Gegner. Mimir hat wenigstens seinen Humor nie verloren. Aber das liegt jetzt alles hinter uns. Die kriegen wir auch noch. Ich ziehe es vor, nach vorn zu blicken. Hey, hey, hey! Ihr sollt sie trainieren, nicht enthaupten. Schläge nur unterhalb des Halses, ja? Ist das hier immer so, wenn ich nicht da bin? Allvater. Königin Gnaur? Die Einherjar sind bereit für deinen Segen. Deshalb bin ich ja hier, oder? Es gibt wohl eine neue Walkürenkönigin. Großartige Soldaten, diese Einherjar. Aber wenn sie aus Valhall kommen, sind sie oft etwas benommen. Ich tue für sie, was ich kann. Helfe ihnen, sich an ihre Rolle im Leben zu erinnern. Das ist wichtig, meinst du nicht? Zu wissen, wer man ist. Es gibt allem eine Bedeutung. Mynthinappen, Hrothgar. Mynthinappen, Gorm. Mynthinappen, Mynthinappen. Und jetzt sind sie wütend und schlägern, oder was ist da passiert? Gut, weiter geht's. Gut, weiter geht's. Warum auch nicht? Ah, Bücher, gut. Die sind für ihn. Ich hörte, du bist ein eifriger Leser. Das sind nur einige Bände aus meiner persönlichen Sammlung. Sammeln wir das? Danke. Jürgen, ich hoffe, ich rieche da keine Pilze. Jürgen! Also, ich weiß das Angebot zu schätzen. Jürgen is everywhere. Aber ich weiß nicht, was du von mir erwartest. Im Moment bist du nur zu Besuch, Lucky. Ein Schritt nach dem anderen. Schön langsam, Karl. Bei allem Respekt, du musst wissen, ich wollte hier lernen, nicht dienen. Noch ein Diener ist das Letzte, was ich brauche. Ich brauche jemanden mit Motivation, mit Neugier, der die Initiative ergreift. Good old Jürgen. Sieht gut aus. Ist das geschmort? Aber warum ich? Weil ich ein Halbriese bin? Hat er jetzt em Odin vor die Füße gespieben und noch kein Schein kassiert dafür? Versuch, wach zu bleiben. Für mich? Jürgen! Na gut, aber... Hör zu, denk nicht viel drüber nach. Ich habe ein Projekt, das dich interessieren könnte. Eine große Chance, etwas zu lernen. Für uns beide. Was ist mit meiner Familie, meinen Freunden? Ich muss sicher sein, dass niemand verletzt wird. Warum sollte ich jemanden verletzen? Ich habe von Anfang an nur um Frieden gebeten, wie du weißt. Du bist jetzt hier. Hör auf, dir Sorgen zu machen. Alles wird gut. Dein Zimmer ist schon nah. Mein Zimmer? Ja, gleich dort. Du kannst kommen und gehen, wie du willst. Nimm dir, was du brauchst. Sieh dich um. Du bist nicht mein Gefangener. Und worauf es ankommt: Ich bin nicht dein Vater. Alvater, es gibt ein Problem, das der Lösung bedarf. Sif, du hast unseren neuen Hausgast noch nicht begrüßt. Sag Hallo zu Lucky. Das ist er? Hier? In unserem Heim? Wie nett. Meine Diplomatin. Alles in Ordnung im neuen Midgard? Den Flüchtlingen geht es gut. Das Problem sind die Zwerge. Du weißt schon, wer ist zurück. Irgendetwas ist immer. Leg die Bücher weg. Wir haben noch etwas zu tun. Klar. In Ordnung. Ich bin hier. Wo ist er? Oh, gleich da drüben, Alvater. Ja. Hallo. Ist lange her. Was gibt es jetzt für ein Problem? Gar kein Problem, wenn man instabile Todesfallen bauen will. Ich habe diese Entwürfe persönlich genehmigt und das schon vor Längerem, wie ich sagen muss. Hattest du heute nur Lust, mir auf die Nerven zu... Oh. gehen? Na? Wer ist der Kleine? Bildest du Taschendiebe aus? Weißt du was, Durlin? Um was ist's gegangen? Du stinkst nach billigem Met. Und das ist noch deine liebenswerteste Eigenschaft. Lustiger Hut. Was hast denn du? Schuhgröße 12? Alle mal hergehört. Hier spreche ich, eure gesamte Wirtschaft. Ihr sollt wissen, dass ich Vertrauen in euch habe. Odin, ich hab nicht aufgepasst, wer war das? Dass ihr mir diese Maschinen wie versprochen liefern könnt. Pünktlich, kostengünstig und natürlich sicher. Die Zwerge haben mich nie im Stich gelassen. Und sie werden jetzt nicht damit anfangen. In Ordnung? Gut. Heißt Milfnir. So, und jetzt? Bürokraten. Richtig, Steffi. Wann ich will und wo ich will. Wenn du an die Arbeit gehen und Antworten finden willst, komm in mein Arbeitszimmer den Flur runter. Bin ich ein bissel mit de Kabin durcheinander gekommen, aber. Oh, und nimm dir ruhig neue Kleidung. Was? Neue Kleidung? Ach so, ja, stimmt, ich bin dreckert von oben bis unten. Neue Kleidung. Odin. Der Odin macht jetzt gar keinen. Odin is ja eigentlich net für Hochverrat und Verräterei und Hinterlistigkeit und so en Scheiß bekannt, oder? Ich kenn mich ja net aus, aber ich tät jetzt sagen, nein. Er macht eigentlich en ziemlich netten Eindruck, der Dude. So, was hammer da? Eine Rüstung, die von den Schmieden Asgards gefertigt wurde und Loki perfekt passt. Sammeln. Ich könnte es mal anprobieren. Ist zumindest weniger dreckig. Entschlossenheit des Hüters. Bogenfertigkeiten und Runenbeschwörungen haben eine verringerte Abklingzeit. Das hört sich doch gut an. Schön. Da ist ein Bogen, schau her. Was hammer da? Das Töten eines Gegners mit einem Runenpfeil stellt sofort einen Pfeil an seiner Stelle wieder her. Wow. Klingt auch vernünftig. Ausrüstung verbessern. Y. Kann ich? Gut ausgestattet. Schau her. Wo fange ich an? Kann ich net, aber, oh, ich kann da den da. Erhöhter Statusschaden durch Runenpfeile. Was hammer da? Bogenfertigkeiten und Runenbeschwörungen haben eine Verringerung. Der ist eigentlich schon geil. Asenbogen. Nehmen en Assi-Bogen. Herstellen, was kostet uns das Herstellen? Eins von acht. Was hammer? Und Upgrade kostet dann vier. Das hätt ma eigentlich auch schon lang mal machen können, gell? Nehmen en Asenbogen! Hört sich gut an. Ausrüsten und gleich einmal verbessern. Bam, was kostet die nächste Verbesserung? Ein Bogen wie für einen Prinzen Asgards. Das wird dem Papa gar net gefallen. Vier brauchen wir noch. Und höher wie Stufe 3 geht's eh net. Okay. Nehmen wir. Nehmen wir. Asenbogen. Equipped. Spezialgegenstände, Siegelverstärkung, Siegelpfeile. Was sind Siegelpfeile? Haben die pinken, gell? Jeder zugefügte Schaden wird erhöht, wenn die Runenpfeile vollständig verbraucht sind. Siegelpfeile, Runenpfeile. Was ist denn jetzt da der Unterschied? Ich kapier's net. Was hammer da? Nahkampf auf Gegner, die voll von Schall betroffen sind, fügen wesentlich mehr Schaden zu. Können wir auch noch nicht wirklich ausbauen. Na, brauchen wir das? Brauchen wir nicht. Odin ist Gott der Weisheit, Allvater und höchster Gott. Ja, schön, wenn er mit sehr viel Weisheit natürlich auch bekannt ist und gesegnet ist, dann glaube ich, ja gut, da gehört aber dann natürlich auch Intrigen und Wow! Loki, stimmt's? Ich muss sagen, die Ironie daran ist mir nicht entgangen. Das war sein Zimmer, weißt du? Seins? Von meinem Bruder. Dein Bruder? Modi. Ah, dein Bruder. Wirklich? Ich hatte keine Ahnung. Aha. Jetzt gehört's dir. Viel Spaß. Thrud Thorsdottir. Aha. Irgendwas mit T. Entspann dich. Du musst in recht kleine Fußstapfen treten. Wenn's doch hast, ist der Keller feucht. Wir sind ohne ihn besser dran, Loki. Wen haben wir umgebracht? Den Bruder? Thrud. Thors Tochter ist es. Aha, aha. Ja, das passen. Kommst du mit? Genauso ähnlich gewampert. Dieses gebärfreudige Becken macht mich fertig, gute Frau. Du brauchst noch dein Schwert. Das richtet jemand her. Da ist ein Loch drin. Ich seh nix. Wetten, die zerreißt die im Bett. Also, ist der Brief und Siegel. Welches Schwert ist das? Es ist neu. Einzigartig. Mein Vater gab es mir für die Walkürenausbildung. Wieder, schau, hier, das Schwert umeinander wackelt und in den Riesen drum scheißen. Willst du darüber reden? Ich wollte gerade zur großen Halle. Aber wenn du zu tun hast, ist Großvaters Arbeitszimmer die Treppe runter. Was haben wir jetzt da? Bin bereit, den Allvater im Arbeitszimmer aufsuchen. Ja, los geht's. Auch gut. Komm vorbei, wenn du zurück bist. Oh, halt, stopp. Neue Rüstung haben wir auch. Stimmt. Guter Punkt. Hey, ja, Lacher. Asenuniform. Oh, das schaut sehr edel aus, schon hin. Nein, wir schauen mal, es bringt halt nix. Nicht wirklich. Was haben wir da? Das Töten eines Gegners mit einem Runenpfeil stellt sofort einen Pfeil. Ah, das ist das Ding, wo wir aufgeklappt haben. Ja, das passt schon. Bis später. Na, bis dann. Aber haben wir nicht mit der anderen geschmust? Weiß nicht mehr, wie es heißt. Ja. Wenn sie nicht wollte, dass man ihr auf den Hintern schaut, würde sie nicht dieses auffällige Schwert dahinter hängen. Richtig. Ich. Absolut richtig. Ja. Ja, ist gut. Ja. Siehst du, du lässt mich einfach nicht zu Wort kommen. Nein, Hugin. Ey, ich muss mir nicht die Ohren waschen. Du musst aufhören zu krächzen und die Antwort akzeptieren, von der du weißt, dass sie kommt. Was ist das? Oh, kriegen wir ein Schwert oder was? Ich habe es mir nur angesehen. Das alte Ding. Das hab ich seit... Ach, wer weiß das schon. Hast du einen Namen? Ingrid. Wirklich? Ja, warum nicht? Nenn mich, wenn es dir so gefällt. Ingrid! Echt? Ja, warum nicht? Im Ernst? Sieh es als kleinen Bonus an. Kriegen wir jetzt ein Schwert von ihm? Danke. Wie? Ich meine, im Ernst. Und die sagen, ich bin der Böse. Na los, geh. Ja, ich glaub, mir werren da ein wenig, was weiß ich, hinters Licht geführt. Das, wenn der Papa mitkriegt, dann gibt's die Frostaxt to your face, fürchte ich. Gern geschehen. Ich bin sehr gespannt. Ich bin sehr gespannt, ob man mir dem üblichen Weg. Alle schätzen mich falsch ein. Glaubst du, Krieg sei mein Antrieb? Oder Macht, Reichtum? Nein, nichts davon. Weißt du, was mich antreibt? Was ich wirklich will? Ich will Antworten. Genau wie du. Die Sterblichen haben es leicht. Wenn sie vor den großen Fragen des Lebens stehen, wenden sie sich an uns, um ihnen Sinn zu geben. Göttlichen Trost. Wir beide wissen, das ist reine Täuschung. Aber wenn wir Fragen haben, warum sind wir hier? Um den Sterblichen Sinn zu geben, während wir selbst ohne leben? Nein, wir sind mehr als das. Und ich habe den Beweis dafür entdeckt. Sin wir da in seiner Bibliothek oder was? In seiner geheimen Höhlenbibliothek. Was ist das? Was mich antreibt. Du spürst es, oder? Was ist es? Ich fühle Geisterkache. Wissen. Wahrheit. Jede Wahrheit. Alle Antworten. Wir könnten erfahren, warum wir hier sind, lernen, unser Schicksal zu ändern. Und Ragnarök aufhalten. Männerhöhle. Vielleicht die retten, die wir lieben. Wie? Ich war ein junger Gott, als ich es fand. Ich habe es viele Lebensalter studiert, folgte jeder Spur, selbst den aussichtslosen, und fand schließlich nach langer Suche dies hier. Siehst du es? Dieselbe mystische Energie. Da ist ein Spalt. Können wir da hineinsehen? Davon würde ich abraten. Ist da was drin? Ah, okay. Wofür ist die kaputte Maske? Erkennst du eine der Schriften? Da muss ich jetzt kurz unterbrechen und muss herinfragen an Leute, die sich mit der, wie soll ich sagen, nordischen Mythologie befassen, und die gibt es hier drin, ich weiß es. Ist es offiziell, wie sagt man, die Sage, dass der Odin so sei Augen verloren hat? Weil er dem Ding da, was, wir wissen ja noch nicht, was ist, nachgeht und da reingeschaut hat? Also wirklich, ist da was drin? Ah! Nicht ins Auge, steck den Finger ins Auge, das brennt, ne? Darauf? Warum ist er so scharf auf uns? Er kennt uns ja gar nicht. Die sind nicht aus den neun Welten. Schwelend. Ah, okay. Obsidiani, Spitha. Haben wir schon ein paar Antworten. Aus Er hat sich selber ausgerissen und hat sich ein rechtes Auge gegeben für Weisheit im Tausch. Von einem Feld an nie geschlagenen Schlachten. Bist du sicher? Wenn das ein Hinweis ist, verstehe ich ihn. Und der wäre? Arbeite weiter mit mir und find's raus. Du musst niemanden umbringen. Du musst nicht deinen Vater verraten. Aber sie haben ja gesagt, sie wissen nicht, was das da ist. Komm schon. Weil das ist die pure Weisheit, was wir haben. Keine Ahnung. Die Antworten sind da drin. Warten auf uns. Das ist aber ein Geister-Glory Hole, kann Als wäre das ein Kinderspiel. Wenn ich dir helfe, was dann? Thor, komm mal her! Allvater. Lass das sein! Finde raus, wo das herkommt. Wie kann sich der so schleichen? Der kommt die Huren. An diesen schleichenden Fleischberg. Und schau, wo es dich hinführt. Schleichende Fleischberg. Ich kann nichts versprechen. Unsinn. Viel Erfolg. Und du, sei nachsichtig mit ihm, verstanden? Der Thor muss uns doch hassen auf den Tod. Haben wir nicht seine Buben umgebracht? Alle drei? Waren's Buam oder Briader? Ich weiß nimmer. Muspelheim? Nuspliheim. Der Rest der Maske ist hier? Hier hat der Allvater uns hingebracht. Was meinst du? Also nimm das und mach deine Arbeit. Was jetzt aa net tun? Ich weiß net so recht, warum mir da han. Also, Salamander! Wohin gehen wir? Ich kann net schießen, schad. Woher soll ich das wissen? Der Allvater glaubt, du weißt, was du tust. Also tu es. Der Allvater meint, drücken Sie ihm die Maske. Ah, Lokis Maske vielleicht? Die Maske ist auf Atreus Ziel abgestimmt und strahlt Licht aus, wenn er dem richtigen Weg folgt. Wie hab ich die jetzt aufgesetzt? Steuerkreuz nach oben. Ja, wie lang schaust du jetzt? Ach so. Seltsam. Tja, wir müssen wohl durch den Felsen. Für das haben wir ein Tor dabei. Ich gemacht. Mit diesen Armen? Das hätt ma schöner mache kenne. Das ist einfach das Tor despawned. Mal sehen, was los ist. Macht der Thor dann. Bisschen langsamer. Hallo? Wieso hab ich mich... Wow, Ingrid, nicht schlecht. Olka! Was tut denn Ingrid da eigentlich? Tut die, ach so. Ach so. Das is voll geil. Das is ja voll geil! Mach ich halt en Kick nei, oder Thor kann da, ich weiß net. Schmeiß halt einfach den Hammer drauf. Nicht genau. Okay. So, Maske gegen Maske. Tut jetzt? Wo führt die Maske uns hin? Hä? Ah. Da oben. Schmeiß mich. Aber sag's nicht dem Elben. Wenn wir... Zu langsam. Hey! Cool gemacht, kannst du sagen, was du willst. Du kannst nicht Leute so schnappen. Na, was soll ich denn sonst tun? Dich werfen? Okay, der One-Hit einfach gleich. Du bist noch jung. Weg mit dir! Hab das Gefühl, der Thor macht ein bissel mehr Damage wie ich. Wir verwandeln uns in den Wolf und beißen mal einen in der Mitte auseinander! Eine Lava mit dir, du Mistvieh! Ist noch jemand da? Da ist noch jemand da. Jetzt hast du... Zurück in die Lava mit dir! War eh nix da! Für was ist denn der dabei? Mitnehmen. Sonst wer? Was ist jetzt da? Was, wo denn? So, lol, bist du behindert? Olka! Thomas. Weißt du, ich habe von deinem Vater das Blutgeld bekommen für das, was mit meinen Söhnen geschehen ist. Aber nicht von dir. Arbeitsbock. Was meinst du? Später. Lassen wir den Allvater nicht warten. Arbeitsbock, möcht er uns auch noch vermöbeln, oder was? Die Maske. So, Maske. Ja. Da ist ein kleines Loch. Na, ich glaub, wir müssen mal... Da schaut's gut aus. Da schaut's gut aus. Das Ding liedelt in der richtigen... Oh, der Controller vibriert auch. Felsen. Hey, kannst du... Fettsack, mach mal Mauer weg jetzt da. Ja, genau. Oh, ist er brav. Was ist denn das da? Anstellt. Können wir noch nicht. Du willst über Blutgeld reden? Was ist mit den Riesen, die du getötet hast? Sie waren meine Familie. Ne, das hilft mir nicht. Thamur, Hrungnir. Sie waren auch deine Leute. Die Riesen waren eine Schande für die neun Welten. Und ich habe jedes einzelne ihrer Opfer genossen. Kacknudelsilber. Na gut, wechseln wir das Thema. Also, das letzte Mal haben Vater und ich ja alle von Surtrs Prüfungen gemeistert. Jetzt ist er einfach rumgesprungen, oder was? Könntest du... Mich nicht rein. Diese Maske trägt übrigens Jim Carrey später in einem Film. Das, ja, ja. Absolut richtig, aber die ganze. Nicht bloß die halbe. Hör zu. Modi hatte ein paar Probleme, aber er war mein Sohn. Und der einzige Grund, dass du noch atmest, ist dieses zerbrochene Stück Holz. Hey, Keiner von uns kann diese Mission alleine bestreiten. Und ich möchte den Allvater genauso beeindrucken wie du. Du brauchst mich nicht zu mögen, aber wir müssen einander vertrauen. Bloß ein wenig. Vertrauen. Zu ein. Insgesamt nicht schlecht, aber nicht aggressiv genug, finde ich. Du kannst gerne noch was drauflegen. Ich vertraue voll und ganz auf dich. Ich hab keine Ahnung, was da passiert und was der Thor tut und was ich tue, aber es wird schon passen. Was ist denn das da hinten? Hauen wir halt mit dem Schwert drauf, ne? Also, in welche Richtung zeigt die Maske? Na, sicherheitshalber mal weg. Den Bums schießen wir runter. Was haben wir da wieder gefunden? Zwergenstahl! Da schaut's doch gut nach Maske aus, hä? Maske, was sagst du, ne? Ja, ja. Hey, Kleiner, wo führt die Maske uns hin? Wo führt die Maske uns hin? Anscheinend. Mal da hinten. Ah, Maskenglieder ein bissel am. Die Maske zieht hier entlang. Wir müssen irgendwie nach unten. In Ordnung. Ich wollte dich übrigens nicht reinlegen. Die Prüfungen machen Spaß. Du bist ein Ratsauslader! Du bist so anders als deine Tochter. Sie schien... Sieh dir das an. Herr Müller, habe die Ehre, Mister TH, habe die Ehre. So, was müssen wir da? Irgendwo müssen wir hin. Ich bin ein wunderschöner Schmetterling! Ja, ganz schön zerrissen für das. Wenn du bereit bist. Was ist denn jetzt da von mir? Da sind überall komische Lavahamster. Entschuldigung. Thor, was zum... Ah! Moment, Suturs Schrein. Du bist da drüben nicht gestorben, oder? Und dieses. Nein, aber ich dachte... Tja, das ist dein Problem. Ich dachte, ja, das ist dein Problem. Stimmt oftmals, stimmt oftmals, aber auch nicht. Die Prüfungen sind hinter der Klippe. Gibt's wieder Schlägerei oder was? Mir wurscht, beiß ich dir den Kopf ab. Easy. Der beißt mir im Stehn den Kopf ab. Da haben wir sonst noch ein paar so. Ach du Scheiße, wer bist denn du? Hast du Angst? Nicht im Geringsten. Galva! Was ist mir da drin? Wie ist der gleich wieder gegangen? Da kannst du mir ein Elch ins Gesicht hauen, du Mistvieh! Noch ein Oger? Na gut. Vielleicht ein bisschen Angst. Oh shit, sind zwei. Wie wär's mit etwas Hilfe? Da wir wenig Zeit haben, will ich mal direkt sein. Ich bin im Oger-Sandwich! Ah, lass mich raus da! Zu ein. Vier, fünf. Ja, Herr Thor! Mister Superkrass, wer weiß, was du mit drauf schießt! Macht das eigentlich Schaden? Macht das Schaden? Kennt ihr auch mit gar nichts, außer eine Arschbacken zwischen mein Kopf dazwischen stecken. Der Allvater hat hunderte Winter gewartet. Was macht ein bisschen länger aus? Es macht Spaß. Hol dir den Elan. Du bleibst genau hier. Hat der einen Elan? Jetzt. Ah! Ruft Falken herbei, die Gegner stürzen. Gut, fix einmal, wir sollten das so schnell lesen. Beschwörung. Da haben wir was Neues schon hin. 2 Minuten Cooldown. Ruft Falken herbei, die die Gegner stören und einen Sturzflug ausführen. Falken verursachen. Was ist das da? Der Gorsebok. Runenkraft, Betäubung. Ich glaub, dass es wurscht is. Ich glaub, dass es wurscht is. Ah, was tut er denn wieder? Er is ein bissel wuldig und so schnell fort. Du Salamander! Das sollte ihn ein Weilchen beschäftigen. Hoffentlich. Na los, ich will eine Herausforderung. Was möcht? Ach so. Jetzt zu diesem Schrein. Müssen wir jetzt da selber hinkommen, oder was? Hey, Ingrid. Hörst du den Asen? Ingrid! Ich weiß, ich kann ihnen nicht trauen. Sie müssen nur mir trauen, aber das wird nur geschehen, wenn sie glauben, dass ich ihnen traue. Da wird so viel geredt. So, was ist? Da wird mir zu viel geredt. Mein Vater und ich waren bei unserem letzten Besuch in Muspelheim hier. Kacksilber. Scheint ewig her zu sein. Kiste geht Kiste. Kiste ist schon leer. Und wo gehen wir jetzt hin? Das weiß ich nicht. Weiter nach oben, hä? Warum nicht? Eher nach unten, hä? Eher nach unten. Kann man da oben springen? Spinn ich jetzt, oder was? Wo müssen wir, wo zum verfickten, oder sagt man, das ist das Ding? Okay. Ich versteh nicht ganz. Jetzt hab ich verstanden. Das ist der Schrein. Da stinkt's nach Schlägerei, ich riech's. Aber erstmal haben wir Kiste. Ah! Könnt ihr nicht gegen Thor kämpfen oder so? Überhaupt! Da müssen wir rein! Erwischen wir so nicht. Haben wir. Kann ich das Ding überhaupt kaputt machen? Ah ja. Hat sich schon gewurzelt. Sind wir gleich fertig. Und runnergraben. Ich hab die untere Grabeschicht hab ich nicht gesehen. Entschuldigung. Sowas haben wir doch schon mal gesehen. Um Gottes Willen, wo kommen Sie her? Weißt du, für jemanden, der als Krieger ausgebildet wurde, erschrickst du ziemlich leicht. Ich bin nicht. Was machst du hier? Jetzt wird sie wieder zum Schmusen. Darf ein Mädchen nicht mehr einen Schrein besuchen? Du bist wegen Suturs Murmel hier. Möglich. Du suchst also nach weiteren Riesenmurmeln? Du weißt, wie das aussieht. Ja, wie immer am Freitag. Was aber gleichzeitig heißt, es kann auch in einer halben Stunde gar sein. Man kann eigentlich auch jetzt gar sein. Ist aber noch nicht. Nein. Machen wir um 10, machen wir mal ein kurzes Päuschen, holen wir uns was zum Trinken, gehen wir ein bisschen rauchen wir eine, 5 Minuten. Und dann spielen wir noch ein wenig weiter. Mein Schicksal neu schreiben. Herr Nett, WB. Müsstet ihr fix haben, tippt. Nein. Also, ja, aber nicht. Ich arbeite nicht mit ihm. Ich würde ihm nie etwas über den Eisenwald sagen, falls du davor Angst hast. Und ganz sicher diene ich ihm nicht. Worte der Prophezeiung, nicht meine. Ich muss eine Murmel finden. Du kannst helfen, wenn du willst. Mag aber nicht. Gut. Aber willst du wirklich so die Regeln brechen? Es gibt keine Prophezeiung, in der du Murmeln sammelst. Das Ende steht für uns noch nicht fest, oder? Komm schon, Streiter. Oh, hallo auch. Oh, jetzt ist wieder Geschichtsstunde, oder? Noch eine Murmel. Von Surtr. Die Riesenmurmeln hat Loki auch, ja. Sie nicht. Also noch irgendwo da draußen. Was? Vor einer Weile hast du erzählt, wie die Riesen weggingen. Denkst du noch an sie? Die ganze Zeit. Sie sind weit weg von hier, weit weg von Odin und Thor. Ich frage mich, in welche Länder sie gegangen sind, welche Meere sie durchquert haben. Warum? Ich will sie finden. Ich rette meinen Vater und dann finde ich sie. Es beginnt. Wer ist das? Nicht Surtr, so viel ist sicher. Sieh dir den ganzen Frost an. Sinmara. Ich glaube, ich habe noch nie von ihr gehört. Aa koan Frost, oder? Und da kommt Surtr. Wow, das muss ein Kampf gewesen sein. Kämpft nur der Godzilla gegen King Kong? Ja, bis er aufhörte. Sie haben aufgehört? Oh, nein, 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 sieh mal. Sie haben gemeinsam gekämpft. Sie sind sogar Freunde geworden. Gute Freunde. Sind die... Ja. Sieht ganz so aus. Oh, tja, das ist gut für sie. Aber offenbar hat sie ihre Liebe zu einer Art riesigen Kreatur verschmolzen. Ragnarök. Godzilla. Und dann zerstört Ragnarök Asgard. Ja, das habe ich in Groas Schrein gesehen. War das eine Prophezeiung von uns beiden? Interessant. Oh, hey, weißt du noch die Schlange, in die wir die Seele gesteckt haben? Ist schwer zu vergessen. Ich hab sie gesehen. Sie wird größer. Also schneller als normalerweise. Ja, sowas hab ich mir schon gedacht. Oh. Simato. Ich bleib hier. Ich will nicht, dass dein Freund einen Riesen trifft, den er übersehen hat. Natürlich, aber sei vorsichtig. Bitte. Du auch, Loki. Was ich vorher noch fragen wollte, wieder, ich hab ja versprochen, mich zu bessern, dass ich ein bissel mein Maul halt, währenddessen im Ingame geschmatzt wird. Und was ich vorher noch loswerden wollte, ist, ich bin ja gespannt, oder ich mag auch keine Hinweise mit vielleicht oder irgendwas, einfach nicht drauf reagieren, ich möcht's bloß einmal gesagt haben. Ich bin sehr gespannt drauf, wie's ausgeht, sag ich ganz ehrlich. Hey, Ingrid. Und ich hab permanent die Fresse offen, ich kann nix erzählen und machen wir's so. Ich bin gespannt, ob wir den üblichen Weg des God of War Spiels folgen und da, wo wir grad sind, alle Götter töten. Inklusive Thor, Odin, Heimdall, blablablu. Ob Thor tot ist? Dachtest du, du könntest den Gott des Donners besiegen? Oh. Der Herr Thor schlägert anscheinend grad mit irgendjemandem. Aber wieso sollte das mein Problem sein? Muss ich jetzt. Nein, da muss ich nix mehr da jetzt da, gell? Gehen wir wieder um. Ja. Gehen wir da um. Ja. Wo wird jetzt da geschlägert? Wo muss ich hin? Gib mal Leben. Müssen wir schon wieder da her. Natürlich. Geb es zu, es hat Spaß gemacht. Als ich fertig war, türmen sich bergeweise Leichen auf und gemäht wie Weizen. Die Lava vermischte sich rot mit ihrem Blut. Großartig. Hilfst du mir hier unten? Hätte nicht gedacht, dass du nach all den Prüfungen meine Hilfe brauchst. Oder hast du bloß deinem Vater zugesehen? Hey, warum dauert das so lange? Das wollte ich nicht, das tue ich so oft aus Versehen. Glaubst nicht, welche Massen ich von diesen Dingern erledigt habe. Einfach wundervoll. Das war vielleicht ein wenig übertrieben. Ich glaube, du hast recht. Thrud wäre begeistert. Sie würde sich zumindest besser schlagen als du. Der hat gar keinen Damage, der Wichser. Das ist ja gar kein Schaden! Das verzeih ich dir dann schon! Kopf abbissen. Easy going. Au, was ist jetzt? Was war denn jetzt? Ist da noch irgendwo ein Mistvieh? Jetzt haben wir's noch genau beieinander. Ah, okay. Der kam unerwartet, aber verdient. Hab ich nicht aufgepasst. 37. Topf. Aktueller Season. Fuck off. Hab ich unterschätzt. Hab ich jetzt unterschätzt. Sag ich, wie's ist, müssen wir nochmal, aber diesmal mit Schmackes. Mit dem da am gschicktesten. Was is denn jetzt da? Hallo? Gib mir Leben. Na? Was is denn jetzt? Wart mal, kurz was testen. Kurz was testen. Ich komm da nimmer. Dann muss ma nochmal laden. Jetzt darf ma betten, dass das. Verrissen 37, jetzt darf ma betten. Is es der letzte? 21, 37, 38, ja. Spiel kaputt gemacht. War kein Pro Gaming, geht Spiel kaputt. Kann ich nur verstehen. Kann ich nur verstehen. Jetzt können wir wieder durch. Interesting. Erster Bug im Spiel. Entdeckt. So. Natürlich. Der ma gar nicht lang umeinander. Da muss doch auch schöne Attacken geben wie. Oder nicht? Hey, warum dauert das so lang? Du glaubst nicht, welche Massen ich von diesen Dingern erledigt habe. Einfach wundervoll. Ich glaube, du hast recht. Thrud wäre begeistert. Sie würde sich zumindest besser schlagen als du. Liegt noch irgendwo ein Leben umeinander? Nein. Alter, ich hab zweimal auf Block gedrückt! Sowas nervt mich dann. Ich habe definitiv zweimal auf Blocken gedrückt und mich auch nicht verdruckt oder sonst irgendwas. Jetzt kannst du mich dann gleich am Arsch lecken. Geh rein jetzt dort, das ist ja wohl ein Witz! Wie viel Schaden das die Wichser auf einmal machen? Natürlich. Ich gebe es zu, es hat Spaß gemacht. Ich fertig wandte um sich bergeweise Leichen auf. Gemäht wie Weizen. Die Lava vermischte sich. Großartig. Hilfst du mir hier unten? Hätte nicht gedacht, dass du nach all den Prüfungen meine Hilfe brauchst. Oder hast du bloß deinem Vater zugesehen? Hey, warum dauert das so lang? Glaubst nicht, welche Massen ich von diesen Dingern erledigt habe. Einfach wundervoll. Ich glaube, du hast recht. Thrud wäre begeistert. Sie würde sich zumindest besser schlagen als du. Das hättest du jederzeit tun können. Möcht mich dieses fette Arschloch verarschen? Wieso is er vorher nicht runnergesprungen, wo die zwei da unten waren? Du schienst mir doch ganz gut klarzukommen. Du Fettsack, du Scheißbehinderter! Und wohin jetzt? In deinen Schädel, in deinen Wasserkopf! Geht leider nicht. Also, in welche Richtung zeigt die Maske? Fixle! Da müssen wir durch! Wirf den Behindertenhammer ein, du Trottel! Tor? Kasperlkopf, Kreisliger! Nicht beeindruckend. Hat uns jetzt das zwei Depp kosten müssen. Gott. Du bist ein Gott. Verdammt richtig. Verdammt richtig. Ja, Krebs! Der unzerstörbare Eisenkrebs, der hat en Helm auf. Geilster Krebs ever. Steffi, Notizen. Da schon wieder! Krebs! Na, mag er net sterben. Hier ist es, hier ist es. Das ist die Stelle. Das will er nicht. Und wo ist es? Er kommt direkt auf uns zu. Ich weiß nicht. Die Folge gehört einmal wieder angeschaut. Du merkst erst einmal so richtig, wie sie. Was ist denn jetzt? Oh, haben wir jetzt eine ganze Maske? Oh, nein! Haben wir jetzt gerade in die Lava eingelangt? Kleiner Tipp. Lava ist heiß. Deine Hand in Lava zu stecken, fühlt sich nie besonders gut an. South Park, bester Leben. Ich hab nicht nachgedacht. Gut. Das ist auch besser. Haben wir jetzt eine ganze Maske? Na gut, verschwinden wir. Ich bin gespannt, was die kann. Das gehört ja zum Loki quasi dazu. High Ground wo? Aber trotzdem ein Riese. Ich werde auch dich mit Freuden töten. Der Odin ist wirklich ein wütender Zeitgenosse, aber das ist halt nun mal der Odin. Was hast du getan? Loki. Der Riss wurde heller. Sieh, das ist es. Hier, einer dieser Sätze ist vollständig. Man kann alles lesen. Ist noch nicht die ganze Maske, haben wir noch ein Stück unten. Ich hab da eine Theorie. Ich glaube, wenn wir den Rest davon finden, können wir damit da reinschauen. Ohne, naja, ein Auge zu verlieren oder so. Wir sind ein gutes Team. Geister-Glory Hole ist größer geworden. Oder? Oder? Wir sind ein echt gutes Team. So wie du und Baldur. Habt ihr euch auch vertragen? Thor war wirklich toll. Ich habe viel gelernt. Du hast was von ihm gelernt? Tatsächlich? Wie man eine riesengroße Bauchwunde nicht näht. Was hast du ihn gelehrt? Gar nichts. Was könnte ich ihm schon beibringen? Ganz genau. Wie man ein richtig sauberes Schwein ausmacht vielleicht. Ah, ich hatte mich schon gefragt, wo das ist. Eigentlich hatte ich es schon geahnt. Sinneswandel? Ich bin nicht sicher, warum ich nach Asgard kam. Aber jetzt ist mir klar, ich bin kein Spion. Du musst wissen, dass du mir trauen kannst. Und wenn ich dir helfe, das zu Ende zu bringen, muss ich dir vertrauen. Vertrauen ist Arbeit, verstehe. Nimm das. Kriege den Rest raus. Sofern du bleibst, meine ich. Sagst du mir, was du da drin wirklich suchst? Übersetze das hier und ich erzähle dir alles. Und darauf, junger Mann, kannst du vertrauen. Er macht einen wirklich sehr vertrauenswürdigen Eindruck irgendwie. Bloß hab ich leider Gottes das 2 Monate Loch dazwischen. Ich weiß nimmer so hundertprozentig, was ma mir da eigentlich dän. Ich sag das freiwillig, wie es ist. Warum san ma mir jetzt beim Odin? Unser Plan ist, versuchen wir es mal kurz zu recappen. Wir wissen davon, Ragnarök wird kommen und dabei stirbt der Kratos. Laut Prophezeiung. Und das wollen wir jetzt verhindern, indem wir zum Odin gängen und schauen, was da los ist. Bin ich da einigermaßen richtig? Da sind ja ein paar Leute herin, die haben da in dem Spiel ein paar Stündchen drin und wissen das vielleicht besser wie ich. Dass ich schlecht beim Aufpassen bei solchen Sachen bin, das wisst's. Ich geb mir Mühe. Ich bin stets bemüht. Das ist zwar schon in meinem Erstklasszeugnis drin gestanden, aber nur damit wir mal wieder wissen, was überhaupt los ist. Der Huber schreibt, ja, ungefähr. Wichtige Details, die ich vergessen hab, ohne zum Spoilern jetzt, weil du weißt natürlich mehr wie ich, wie es am Schluss ausgeht und so. Ich will es nicht wissen. Und der Rest, der es nicht weiß, auch nicht. Ja, so ungefähr ist der Plan. Ja, okay, passt. Ja, damit bin ich schon zufrieden, da kommt das Klang ja überall hin. So, also. Also was? Immer so hart zu Thor? Uh, schau hier, was da ist. Sieht aus, als wärst du irgendwie böse auf ihn. Das ist mir das Zeug aus dem Odin seiner Kammer rausgekreit, warum nicht? Nein, ich verstehe das. Aber so ist das gar nicht. Es ist. Also, um ehrlich zu sein, ist das die einzige. Müssen wir einfach mal schnell schauen, was da hat. Wir müssen doch irgendwo stehen, was wir da müssen. In Atreus Quartier zu. Ach, ich muss ins Quartier zurückkehren. Wow! Legendary Kisten! Oh, die macht der Papa aber einfach auf, du. Was haben wir da? Runekapazität, ein schimmernder Mondstein, der von Runenkraft ab und an schwillt. Was ist das? Was ist das? Rüstung, Accessoire. Stufe 1, Runenkapazität. Beim Einsatz einer Runenbeschwörung werden alle Runenpfeile sofort aufgefüllt und für kurze Zeit verstärkt. Was ist denn? Das eine sind Schallpfeile und das andere, das heißt doch nicht Runenpfeile, oder werden mit Runenpfeile alle Pfeile gemeint? Ja, da ist auch irgendwas. Dem Ding kann man doch auch irgendwas machen, oder, ne? Ja, gehen wir mal wieder in unsere Bude. Gehen wir in die Bude zurück. Schauen wir uns das an. Gut, komm mit, Hugin. Hugin. Alles weggestohlen aus Asgard. Wahrscheinlich werden wir dadurch am Schluss dann als Verräter oder so abgestempelt, weil wir die ganze Schei, die haben das mit Absicht da hingelegt. Und verzählen mir dann so mit: So, Bübbele, du hast wirklich nix liegen lassen. Du bist nicht da wegen guten Absichten, du bist da. Zurück. Bin mir nicht sicher, ob wir zu der ins Zimmer reingehen sollen. Wie war's? Hat sich Vater benommen? Ja, ich meine, besser als ich erwartet hätte, glaube ich. Das Schwert aus Großvaters Arbeitszimmer? Weird Boner Alert. Ihr Name ist Ingrid. Zum zweiten Mal heute schon. Hallo, Ingrid. Was, Ingrid? Wow, der Allvater muss dir wirklich vertrauen. Zum Glück hast du deinen ersten Tag überlebt. Ja, sehe ich auch so. Morgen reden wir über Walküren. Auf jeden Fall. Da bin ich gespannt. Nicht. Tschüss! Ich geh jetzt in mein Zimmer und tue, was 13-Jährige nach so einer Begegnung so dun. Ja, genau. Ich hab doch gesagt, ich will nicht gestört werden, während ich mein Loch vor dem Schrank repariere oder so. Stets bemüht, Bürger konnte es nicht lassen, seinen Mitschülern etwas anzutun. Na, nicht ganz, nicht seinen Mitschülern, anderen Kindern. Nicht Mitschüler. Das ist ein wichtiges Detail. Anderen Kindern. Also auch nicht bloß die in meiner Klasse, sondern auch die anderen. Übrigens nicht gelogen, aber ich bin auch nicht stolz drauf. Irgendwie ist es auch nicht lustig, aber irgendwie auch schon. Irgendwie auch schon. Asenbogen. Bogenfertigkeiten und Runenbeschwörungen haben eine wesentlich verringerte Abklingzeit. Was bringt meine Stufe? Es steht halt eine erheblich verringerte, eine wesentlich. Was, ich bin ja ein Freund von Zahlen, oder? Was ist der Unterschied zwischen erheblich und wesentlich? Oder was wollen Sie? Was wollen Sie? Erheblich erhöhte Beteuerung der Naheangriff Bogenschüsse. Das mit der Abklingzeit. Wie viel brauchen wir? Sieben, vier und sieben, also brauchen wir insgesamt 11 bis Level 3. Haben wir nicht. Müssen wir einen Asenbogen ausbauen. Geringe Menge. Bauen wir aus, darf man sonst. Weg damit. Können wir sonst was ausbauen da? Spezialgegenstände, Accessoire. Wir haben da Nahkampf auf Gegner, die von Schall betroffen sind, fügen wesentlich mehr Betäubung hinzu. Das tät sich auch rentieren, das Ding auszubauen. Weil die Schallpfeile nimm ich gern her. Den schweren Schallschuss drauf und dann draufdroschen, han die Viecher schneller betäubt. Das kann man überragend, der Auferstehungsstein. Wieso hab ich mir den sicher nicht gebaut? Hätten wir uns Tipp gespart. Einfacher Auferstehungsstein. Überragender? Was ist denn der Unterschied? Ah ja, werden wir wiederbelebt mit einer kleinen Menge und mit einer großen Menge. Aha, ja, okay. Hat's da in Klammern 20 Prozent, 50 Prozent, 75 Prozent, hat's nicht da liegen. Ja, ist ja wurscht. Ja, einmal wesentlich mehr und einmal ausreichend. Programmer. Wer stöhnt denn da im Nachbarzimmer so umeinander? Ich mag's nicht wissen. Hör auf jetzt, geh weg. Geh weg! Abflug jetzt! Oh oh. Ich mein, die Masken gehört ja zum Loki, oder? Das gehört ja einfach auch dem Mythos nach zum Loki. Was kann das Ding so? Werden wir wahrscheinlich rausfinden. Nehm ich schwer an. Kannst du nicht einfach in das Ding einschnitzen, du Trottel? Spinnst du? Ja, nett. Merci für den Zwickel 50. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt da. Aus, pfui. Oh Gott, ich hab so viel Leit. Ich hab schon wieder einen, doch, einen Armin hab ich gesehen. Passt. Armin war das letzte neue Mitglied. Gut. Bin ich schon zufrieden. Ich hab keinen übersehen. Progi. Was ist? Oh, Rückblick. Mit dem Radl ist weiter wie auf Minga und nach das geht wieder raus. Ja. Und auf die Nacht ist finsterer wie drin. Guten Morgen. Noch nichts Neues. Ich habe einen Plan. Oh ja? Mir gehn jetzt aa noch Asgard und hauen em Odin noch aufs Maul. Die Nornen. Oder? Du fandest sie einst. Kannst du das nochmal? Ja, vielleicht, aber ich verstehe nicht, wie uns das... Sie sind die Moiren dieser Lande, oder nicht? Was sind denn Moiren? Ich wüsste, was sie wissen. Sie zeigen sich nicht oft kooperativ. Solange sie sich zeigen. Wo suchen wir? Da hilft mir schon noch dann. Dann schau mir an. Midgard. Aber wenn Atreus in Asgard ist, kriegen wir ihn nicht wieder zurück ohne eine Armee. Wir sollten eine aufstellen. Ja, so ein katastrophaler Krieg verbessert auch jede Situation. Ach, ihn gibt's auch noch. Der Junge scheint recht fähig. Vielleicht braucht er nur noch etwas Zeit. Du bist hieran nicht unschuldig. Du hast seine Torheiten unterstützt. Seine Verwirrung. Schicksalsgötter. Ich suche keinen Krieg. Wie viele Leute, dass sich da auskennen mit dem Scheiß. Aber wenn Odin meinen Sohn entführt hat, dann wird mir jedes Mittel recht sein. Dein Wesen war nie ein Geheimnis, Kratos. Aber du, Freya. Krieg als beste Lösung? Das ist nicht die alte Freya. Ich hoffe, die Nornen geben dir den gewünschten Rat. Meiner ist hier wohl nicht mehr von Nutzen. Das ist sehr schade, weil er eigentlich sehr sympathisch war da. Týr, warte. Týr. Wir dürfen uns jetzt nicht noch mehr entzweien lassen. Komm, setz dich, bitte. Du warst sehr still. Ganz ehrlich, ich bin überrascht, dass gerade du das Schicksal befragst. Aber deine Instinkte haben uns noch nie enttäuscht. Finden wir die Nornen. Und was ist dann der Plan? Das hab ich jetzt nicht verstanden. Was tun wir mit denen? Was können die? Der Schicksalsspruch. Also, der Klaa ist jetzt in Asgard unterwegs, macht da irgendwas für den Odin und seine Masken nach Midgard. Wer bin ich, dass ich am Ratanteil, bla bla bla. Schauen wir noch schnell zur Schmiedin, ob wir irgendwas zusammenbauen können. Verfügbare EP, wir können noch Scheißdreck freischalten. Was haben wir da? Griff des gefallenen Alchemisten. Hohe Glückschance auf einen Gesundheitsschub bei jedem erfolgreichen Treffer mit der Schlangenschlinge-Fähigkeit. Ich weiß nicht mehr, was das ist. Wahrscheinlich mit den Chaosklingen und die nehm ich so selten her. Was haben wir da? Halten nochmal gedrückt halten. Oh, können wir das ausbauen, das Ding? Hacksilber und Holz. Ja, das bauen wir aus. Frosterwachen gefällt mir gut. Können wir die Viecher eingefrieren. Vergiss ich nur zu oft. Versteinerte Knochen brauchen wir da. Haben wir mir zufällig eine? Nicht genug Ressourcen. Da brauchen wir eine Frostflamme. Spezialgegenstände. Haben wir mir mittlerweile. Accessoires, rücksichtslose Stärkung. Jeder zugefügte Schaden wird erhöht, wenn die Runenpfeile vollständig verbraucht. Wieso kann denn das er auch hernehmen? Was für Runenpfeile, Alter? Ach so, die von der Freya. Wenn die, ich verstehe. Glaube ich zumindest. Glaube ich zumindest. Ressourcen. Halten, herstellen, Schlackablagerungen. Warum soll denn das herstellen? Verstehe ich nicht. Geschmiedetes Eisen. Aufstehen. Armin! Himmel sakra nochmal! One Donation, gibt's dem Mann Geld? Nein! Warum denn? An Freitagabenden bin ich zu meiner Belustigung da und nicht zu einer. Das war schon immer so. Wird auch immer so bleiben. Auch wenn das mehr oder weniger Egal. Komm, hör mir auf. Armin, Kuss auf die Nuss, merci dir. Jetzt wird's langsam ein bissel übertrieben. Dankeschön. Reicht jetzt auch wieder. Kuss auf die Nuss. Schluss aus, pfui jetzt. So, ich glaub, wir brauchen da sonst nix. Das Einzige, was wir uns einmal anschauen sollten, ist die Reliquie. Nein, ist es nicht. Wo ist denn? Ah, das Amulett ist unter Rüstung. Da brauchen wir mal einen dritten Slot. Und dann können wir da nämlich so Set-Geschichten rein tun. Ich hab nämlich irgendwie das Gefühl, die geben einfach bloß Stats. Also Abklingzeit 10, Abwehr 10. Ist das immer gleich? Abklingzeit, Abwehr, Glück, Abwehr, Abwehr, Abkling. Da brauchen wir mal drei blaue, dann kriegen wir nämlich so einen Set-Bonus. Erhöht den zugefügten Betäubungsschaden basierend auf Kratos Abwehr. Und Abwehr haben wir wirklich viel, weil ich auf das am meisten schau eigentlich. Und das soll ja dann ordentlichen Damage-Boost geben. Steffi schreibt, a kurze Pinkelpause war jetzt schee. Da hammer jetzt a ordentliche Punktlandung hingelegt. Ich glaub, dass mer, mache mer mal schnell 5 Minuten Pause, holen mer uns was zum Trinken. Und dann werd ich, weiß ich nicht, warum, die Tür schaut doch gut aus. Brock, sag selber, die Tür schaut doch tipptopp aus. Was wärst denn du jetzt da umeinander dreschen müssen, sag? Mit deinem Thorhammer von Wish bestellt. Und dann umeinander grölen und nölen. Ja, ja. So ist er, der Brock. Meine Damen und Herren, pass Obacht, wie machen wir das? Wie machen wir das? Wir machen das wie immer. Wir machen das wie immer, wir machen so, wir lassen mal dabei irgendein Video laufen. Ich gebe jetzt einfach mal Birger ein und das Erste, was kommt, ist tatsächlich How to Leberkassen, macht überhaupt keinen Sinn. Da brauchen wir schon was Längeres. Tu mir irgendwas Längeres, ja, irgendwas, ja, das ist ein gutes. Ja, das geht allweil. Alter, das ist schon wieder 6 Jahre her. Bist du besoffen, oder was? Das ist ein gutes. Das ist ein gutes. Das tun wir dabei rein. Und dann machen wir ein kurzes Päuschen. Jetzt pass auf. Machen wir so. Wo haben wir da? Da machen wir so. Ja, schaut doch gut aus. So, Freunde der Sonne, hab ich einen Pausenbutton? Ja, den machen wir da her. Ha, holt euch was zum Trinken, holt euch, weiß ich nicht, geht's pissen, geht's scheißen, raucht's eine. Ich werd jetzt auf alle Fälle pissen, rauchen und mir noch einen, ist da noch was drin? Bissel Dr. Pep. Bissel Dr. Pepper ist noch drin. Setzen Sie sich und lassen Sie sich vom aktuellen, es ist kein aktuelles Video, aber wer's noch nicht kennt, viel Spaß damit. Mir sehen wir uns gleich wieder. Kommt gleich wieder. 5 Minuten. Viel Spaß dabei. Habe die Ehre. Ich bin's, der Birger, und gleich einmal halt aus. Du brauchst gar nicht so seltsam schauen, du hast das schon richtig gelesen. Heut ist einmal wieder Zeit, das Nivea auf den maximalen Höchststand bis unter die Zimmerdeck zu nehmen. Und darum heißt's heut: How to Scheißen. Jawohl, ich hab heut einmal wieder meine Kommentarsektion mit einem hervorragenden How-to-Vorschläg durchstöbert und mir genau wie du jetzt grad erst einmal denkt: Alter, was soll denn das jetzt? Jetzt mal, ich komm ein bissel ins Schmoren, gell? Aber dann bin ich mal ein wenig in mich gegangen, hab ein wenig sinniert und erschrockenerweise festgestellt, dass ja Sätze wie „Du bist doch zu blöd zum Scheißen“ oder „Du bist doch gar nicht zu blöd zum Arschputzen“, dass die ja nicht zur Gaudi existieren können. Tja, liebe Bierzeltfreunde, und darum fangen wir mal vorsichtig an mit Phase 1. Der politisch korrekte Terminus. Es gibt natürlich die verschiedensten Bezeichnungen für den sogenannten Stuhlgang. Da gibt's einmal so Begriffe, wie mer's unsere ganz Kleinen am Anfang zum Beispiel lernen. Aa, Häuferl mache, aufs Däpferl geh, an Stinker mache, a Gschäfterl verrichten oder mein persönlicher, kleinkindgerechter Favorit, Schaum wie a Volldepp und hat der Pupu Pepe gemacht. Aber daneben gibt's natürlich auch jede Menge Erwachsene-Erweiterungen, wie zum Beispiel Gnedeln, a Oa legen, Schließmuskelhusten, umenanderwürschteln, a braunes Item droppen, abschäbern, in d'Schüssel keiben, as Schokoauto auspacken, an Neger abseilen. Darf er das? Märteln, schießen, bratzeln, abkoten, Ohren außerhauen oder mein zweiten persönlichen Favoriten: Hey, ich geh schnell an Obama ins Weiße Haus schicken. An derer Stell fragen wir uns jetzt nicht, warum's die Begrifflichkeiten alle gibt, sondern eher, warum du mindestens einen davon schon kennst. Aber ist ja wurscht. Gehen wir lieber weiter zu Phase 2. Die vielen Arten und Formen von Stuhl. Oder wie ich ja gern sag, 50 Shades of Schiss. Also ich glaub, ich brauch euch ja nix vom normalen Vorgang oder der Form verzählen. Das übliche Würstel ist im Grunde nix Besonderes, ist halt ein Würstel, stinkt ein wenig umeinander und hat ja jeder schon mal gesehen. Hoffentlich zumindest. Neben dem 0815 Würstel gibt's aber auch noch ein paar Sonderlinge, auf die ich euch natürlich vorbereiten möcht, bevor's ohne Vorwarnung zuschlagen und vielleicht spät ist. Da hätten wir als erstes einmal an Usain Bolt. Das ist der hinterfotzige Dreckteufel, wo's dann Vollsprint à la Usain Bolt in Richtung Scheißhäusl machst. Du schaffst das quasi grad noch ums Arschlecken und dann nix. Dann haben wir noch einen Blender. Du denkst dir nix Schlechtes, meinst zum Würsteln, ach, da ist ja noch eine Zeitl hin. Na, dann lass doch einen Sicherheitsscheiß und alles, was die leise Stimme in deinem Kopf sagt, ist: Scheiße, ich glaub, da ist ein Löffel voll mitgegangen. Dann haben wir noch einen Gespenstischen. Das ist der, bei dem's ebbs im Klopapier hast, aber nix in der Schüssel. Der ist aber narrisch ominös und bis heut weiß keine alte Sau, was das soll. Dann gibt's noch einen Um Gottes Willen. Das ist der, wo's meinst, du keibest Drilling und kurz nachdem's angefangen hast, schon denkst: Scheiße, Alter, wart ich mal lieber zum Doktor gegangen und hätt mir eine örtliche Betäubung in den Arsch stecken lassen. Und dann haben wir noch das Schlauchboot. Das ist der, der sich einfach ums Verrecken nicht runterschwammen lässt. Dann haben wir noch einen Spritzerten, bei dem's Würstel in einer sichern verreckten Schräglage einschluckt, dass das Wasser an d Gackerl oder an d Kachel springt. Und du so. Haben wir noch einen Linden. Kenten. Na eh klar, a jeder kennt en, an Dünni, die Sprühwurst. Aber ich wollt eich bloß auf den Weg geben, dass ich die Frage „Hilft bei Durchfall eigentlich Soßenbinder?“ aa noch ko Antwort geben kann. Dann hätt ma noch an Malermeister, der mit voller Wucht kimmt und ganze Schüssel fein säuberlich rundrum hellbraun streicht und du di wunderst, wie das Loch verdammt nochmal in so viel Richtungen gleichzeitig schauen kann. Man weiß es nicht. Und freilich hammer dann noch an guten alten Bier- beziehungsweise Weißbierschiss, aber da ma, wenn der ansteht, eigentlich meistens noch so viel Pegel hat, dass ma nix mehr davon weiß oder nix davon erzählen kann, kann ich nur aus Sagen und Gerüchten zitieren. In ganz kurz, der is wie alle grad genannten Sonderlinge auf einmal. Heißt's zumindest. So, und damit wir wissen, wie wir jetzt den Scheißdreck wieder wegkriegen, gehen wir noch schnell zu Phase 3. Hammer noch Zeit zum Ansputztechniken. Was, 4 Minuten? Ja, da gibt's jetzt eigentlich bloß zwei, bei normale Menschen zumindest. Warum's offenbar doch drei gibt, da kommen wir später dazu. Wir unterscheiden da auf alle Fälle einmal ganz klar zwischen dem Knüller und dem Falter. Der Knüller, der reißt sich unkontrolliert viel Klopapier von der Rollen, wurschtelt das irgendwie hinten und vorn zusammen, fahrt sich einmal durch die Arschgrunzen durch, checkt bei Bedarf kurz an Abrieb. Das is quasi die Bremsspur, die die meisten bloß aus der Unterbuchs kennen. Und nachher wirft er's weg. Das macht er halt so lang, bis der eben erwähnte Abrieb bei hoffentlich null is. Fertig. Der Falter hingegen, der is dort der etwas sparsamere von dene zwei. Der nimmt sich a genauestens abzählte Anzahl an Klopapierbladel und fallt das halt sauber zusammen. Der größte Vorteil, der liegt eigentlich nur darin, dass er das Würstel-Origami-Faltwerk nach dem ersten Abrieb noch ein, vielleicht zweimal falten und nochmal hernehmen kann. Sparsam halt. Ja, und wie gesagt, gibt's jetzt offenbar auch noch a dritte Technik. Gut, jetzt zeig ich dir, wie ich benutze im großen Geschäft, ja? Ein Stück. Pass auf, ich sag dir wie, ne? Eine Ecke reißt sie ab, ja? Dann mach ich hier ein Löchelchen rein, mach den Finger durch. Mit dem Finger geh ich dann ins Arschloch lang, da hab ich die Scheiße am Finger, dann zieh ich das so hoch und mit der Ecke hier noch, damit mach ich dann den Fingernagel sauber. Ab jetzt darf halt jedem sofort klar sein, wo der Satz „Du bist doch zu blöd zum Arschputzen“ eigentlich wirklich herkommt. Naja, aber gut, im Grunde is drauf geschissen. Drauf geschissen. Wenn's euch taugt hat, lasst ein Like da. Oder wenn's ihr noch ein paar Sonderlinge kennt, dann schreibt's mal einen Kommentar unten rein oder schickt's einfach eurem Kumpel die. Bin wieder da! Hallo! Wer ist noch da? Ich bin noch da. So, war kurze Pause. Wie schauen wir aus? Gut schauen wir aus. Ich kenn das Video, aber ich scheiß mich grad ein vor Lachen. Das war der Sinn. 6 Jahre ist das alt. Das ist utopisch, es ist 6 Jahre alt. Je öfter, dass man mir da in den 2 Wochen Streams da bei der kurzen Pause so alte Videos laufen lassen, jedes Mal stickt's mir ein kleines Tipferl mehr an, lass dir mal wieder irgend so was einfallen. Und ich hab eh schon ein paar Mal gesagt, ich hätte da so eine Idee. Mal schauen. Mal schauen. Schauen wir mal. Vielleicht mal eine Runde 2025, eine Zeit lang Back to the Roots. Vielleicht. So, weiter geht's. Wer ist denn da? WB, merci, WB, merci. Steffi, anwesend, Talion da, vier Leute noch da, passt, nimmi. Weiter geht's. Wir gehen jetzt zu den Nonnen oder irgend so ein Schmarrn. Ich hab was für dich. Sindri! Fifty Shades of Shit fällt mir persönlich zu kurz vor. Bevor du in die Dämmerung verschwindest, dachte ich, du hättest vielleicht gerne das hier zurück. Rotwild, also, oh Gott. Na, freu dich nur nicht zu überschwänglich darüber. Aber gern geschehen. Ach, Sprengmeister. Ich habe jetzt alles zusammen, um die Nornen zu finden. Gehen wir? Was nimmst du zum Videoschneiden hier? Software, mein ich. Premiere. Adobe Premiere. Aufgrund meines Berufs, aber eine sehr alte Version, eine sehr, sehr alte Version. Vermute, wir sollten mit einigen Konsequenzen rechnen. Ich hab nur gekauft, die Version. Die ist 2011. Für mehr brauch ich's nicht. Die ganzen neue Scheiße. Aber jetzt stimmt, da war irgendein so komisches Oachkatzel, aber mit dem unterhalten wir uns jetzt nicht. Ich hab keine Zeit fürs Oachkatzel. Hau ab, Oachkatzel, Sepp! Meter müssen wir machen, Meter! Meter! So, wir müssen nach Midgard. Waren wir da schon mal? Ich weiß es nicht. Der Schicksalsspruch. Ja, mal schauen. Da überall hab ich noch Nebenquests, also ich hab auch offstream genügend zu tun. Vielleicht schaff ich's diesmal ein bissel besser. Na, warte mal, wie tut man da? Nicht zur Karte. Zur Karte und dann bestätigen. Ach so, da muss ich oben bleiben. Vielleicht kann man das irgendjemand, das war TV-Anbieter auf der Dreambox. Was ist denn eine Dreambox? Und Atreus ist ganz sicher nicht mehr in Midgard. Ich war gerade dort und fand keinen. Der, der so dick und trocken ist, dass er nicht naus kann und über Tage dauern kann, fehlt. Nein, das ist nicht die einzige Erklärung. Sag mir, wo wir diese Nornen finden. Können wir natürlich. Mir wurde geraten, dass man da nicht im Kreis laufen muss. Das ist einfach ein Ladebildschirm. Getarnt als. Wir können ihn auch nutzen, um sie zu finden. Wie heißt der Baum? Yggdrasil, glaub ich. Die wollen wirklich nicht gefunden werden. So wird es zur Abwechslung wenigstens mal schwierig. Na los jetzt. Premiere hat man ganz leicht gratis schauen können. Die guten alten, oh, leck. Kennt noch jemand? Da hast sogar, das ist ja ewig her, das ist ja 20 Jahre her oder so. Da hast du eine Zeit lang sogar im Mediamarkt so kleine Digitalreceiver kaufen können, da war Premiere entschlüsselt. Weiß das noch jemand? Ja, an sich hab ich auch gehabt. Und die scheiß Satellitenschüssel, wir haben ja keine Schüssel, wir haben ein Kabel mittlerweile, also eigentlich schon immer. Deswegen hängt da draußen irgendwo eine Satellitenschüssel umeinander, die hängt da seit 20 Jahren. Und ich glaub, dass ich seit 10 Jahren sag, ja, die dun mer jetzt dann runter. PCI TV-Karte mit SAT-Eingang am Rechner. Ich find das so geil, dass es einfach, du hast es einfach, was ist denn jetzt eigentlich? Muss ich mich jetzt da rühren oder? Muss ich mich jetzt da rühren oder nicht? Okay, ein bissel rühren muss man sich anscheinend doch. War eigentlich schon lustig. Wir sollten mit deinem Schlitten zum See fahren. Dann haben sie es irgendwann so krass verschlüsselt, da hat's dann nimmer geheißen, da ging das Gerücht herum, du brauchst einen PC, der ist so groß wie der Mond, dass du es entschlüsseln kannst. Und dass sein Tod ihm ein Ende setzt. Scheiß Premiere, Alter. Wie kommen Sie auf so eine Idee? Durch mich natürlich. Oh, der war wieder. Oh, Press F für den Fenrir. Der ist mir hängen geblieben. Da war's kurz zum Trinken, da haben wir noch keine 10 Minuten gespielt. Sie ist eine Freundin. Midgard ist groß. Jetzt. So braucht es lang. Besser, wenn du das machst. Wir wohnen in Midgard, ja, so vergesslich bin ich. Sobald die Wölfe die Fährte der Nornen haben, müssen wir ihnen nur noch folgen. Sniff, sniff. What did I sniff? Ich öffne das Gatter. Ich öffne das Gatter. Seid still. Ihr Fell ist verfilzt. Weißt du, was mir gerade einfällt? Meine Grafikkarten gar nicht aufgedreht. Die läuft auf 50 Prozent, Spiel läuft absolut flüssig, mehr sag ich da dazu nicht. Absolut pervers, was diese Grafikkarten. Das sind auch schon wieder 2 Jahre alt. Vor ziemlich genau, ja, in 2 Wochen, glaub ich. In 2 Wochen vor 2 Jahren haben wir meinen PC zusammengebaut im Livestream damals. War auch witzig. Naja, das haben wir auf 2 Stunden haben wir fertig. Was genau willst du die Nornen fragen? Vollidiot. Wie ich meinen Sohn finden kann. Nichts weiter. Ah, ja. Du glaubst nicht, man könnte so das ganze Prophezeiungschaos auflösen? Eine zweite Meinung zu deinem angeblichen Ableben erhalten? Aus irgendeinem Grund nicht, dass du eine Todesprophezeiung macht's Spaß, mit dem Waggerl da umeinander zum Fahren. Fanden wir ein verstecktes Wandbild. Die Riesen. Ja, wo müssen wir überhaupt hin? Da fahren wir durch den Tunnel durch. Reise vor langer Zeit vorausgesehen. Durch den Tunnel. Wen wir treffen, gegen wen wir kämpfen würden. Alles, wie es geschehen ist. Aber du bist nicht tot. Der DGTI-Check schreibt: Genial, muss ich gleich Abo machen, geiler Stream. Oh, da haben wir jemand Neuen in der Community, möchtest du sagen. Der hat gerochen, dass da in Dialekt gesprochen wird, oder was? Woher sind wir denn? Österreich? Niederbayern, Oberbayern? Ausgewandert? Texas? Faye hat dich auf deine Reise geschickt und dafür gesorgt, Was, er hüpft genau 11 oder 12 Uhr fertig? Ich weiß es nicht mehr genau. Aber, ja, lang haben wir da nicht schon Nachmittag angefangen? Jetzt, wo wir auf dem See sind, müssen wir auf die. Wie finden wir die Nornen? Gehen wir mit Driften? Beobachte die Wölfe genau. Mach mit Drift. Siehst du, wie ihre Köpfe den Weg weisen? Die Nasen der Wölfe zeigen in Richtung einer Duftspur. Ihr Bellen und ihre Aufregung nehmen zu, wenn sie die Der See der Neun hat definitiv schon bessere Tage gesehen. Räuber haben es cool gelöst, anstatt einen behinderten Questmarker irgendwo hin. Ein starker Feindgeruch lenkt die. Mit Achtung von diesem Kampf. Cool gemacht! Anstatt irgendeinen behinderten Questmarker da ins Menü rein zum Scheißen. Oh, Durchbruch, zerbrochene Rune. Ach, die kommen mit. Müssen wir hin? Wolfsquad! Müssen wir hin? Da schaut's doch gut aus. Da schaut's nach Stress aus. Was ist das da für Viech? Was ist denn das da hinten? Woran Sigrun mich hartnäckig erinnert. Das ist ein Geistschwert. Meine, fahr mal einfach. Ich hätte mir denken können, dass Sigrun dir geholfen hat. Sie ist so loyal, weise. Was? Helfen wir die beim Schlägern? Das war ja voll geil. Was ist das? Ich kenn auch noch nichts. Es braucht keine Liebesgöttin, um dich zu verstehen. Hochfahren. Der Schicksalsfaden, dem wir folgen. Ist nicht das Leben von jemandem, wenn du das meinst. Die Nornen markieren damit ihren Weg, wenn sie außerhalb des Brunnens sind. Das ist Wolf-Navi. Leben in einer Quelle. So, wir steigen ab von dem Bums. Ich glaube, die Wölfe haben uns hierher geführt. Die Wölfe haben uns hierher getrieben. Ich hoffe nur, dass die Nornen irgendwo drinnen sind. Im Warmen. Was ich mir aa mal angewahnen muss, dass ich mei Frostachs aufladen kann, währenddessen ich lauf, da geht's schneller. Also während dem Sprint. Ja, du, da kannst gleich mal. Du Scheiße, die hat aber Scheiße. Wo bin ich hin? Hat's die schon? Wo? Achtung, Feuer! Hinter dir, Kratos! Au, den hab ich kommen sehen, aber ich hab nix dagegen tun können. Vorsicht, hey! Was ist denn hier? Vorsicht, rechts! Zu langsam gewesen. Zu langsam gewesen. Was ist denn mit dir? Kriegen die eventuell bloß mit. Jetzt wart einmal. Wart einmal, ganz, chill mal, sag mal. Links von dir! Bruder! Okay, irgendwas spiel ich für einen Scheißdreck zusammen, kannst du mir das sagen? Dran denken. Was ist denn jetzt kaputt? Gut gemacht. Hinter dir, Bruder! Noch einer mehr. Wir sterben hier nicht! Der weitere Weg ist magisch versiegelt. Das ist ärgerlich, dass sie mich dazu zwingen, dass ich die Chaosklingen hernehm. Die nehm ich nämlich fast nie her. Und da weiß ich gar keinen Move. Ganz normaler Arbeitstag, meine Damen und Herren. Das ist jeden Montag und Mittwoch und gelegentlich Freitag. Über den Winter. Über den Winter ist eigentlich der Freitag mittlerweile eigentlich relativ regelmäßig. Ich glaub, ich hab keinen einzigen auslassen. Da haben wir gesagt, jeden zweiten Freitag. Jeden zweiten Freitag. Hier lang. Aber Montag und Mittwoch, allabart, 20 Uhr. Wer nicht kommt, schlägt seine kleine Schwester. Das weißt du noch nicht, aber ich erzähl das jedem gern, der neu ist. So, was ist jetzt da? Obna. Blaue Leistenklingen, blaue Leiste, Klingen nehmen. Ja, ja, ich hab mir schon gedacht, das wird so eine Art Frostschild sein. Hier ist nichts. Das ist natürlich. Falsche Spur. Ich fürchte, ja. Wir müssen abwarten, was die Wölfe noch Und besser blocken. Typischer nornischer Unfug. In mich gehen, besser, perfekt parieren und vor allem blocken und parieren. Warum? Gegner werden vergiftet, kriegen mehr Damage. Wir haben uns extra die Rüstung gebaut. Und aufpassen tu ich keinen Stecker, ich Vollidiot. Was hat das Schwertheft eines verfluchten Königs damit zu tun? Ablenkung, Wieso müssen wir jetzt da hin? Wer weiß. Sie würden wohl sagen, es war unser Schicksal, es zu finden. Müssen wir jetzt einfach weiter suchen, oder? Muss ich die Dinger eigentlich einmal aktivieren, damit ich's? Die Nornen weiterverfolgen. Kann ich mich eigentlich theoretisch da her, das wollt ich vorher mal fragen, an die Leute, die schon gespielt haben, kann ich mich innerhalb von einer Karten, von einem Gebiet, von Tor zu Tor porten? Normal schon, oder? Hätt ich mal früher drüber nachdenken sollen. So. Da müssen wir runter. Sonst sind die Dogs. Dogs! Da war ein Vogel, ich hab's genau. Ich hab zwar nichts gegen Laufen, aber wenn wir deinen Schlitten benutzen, könnten deine Wölfe der Fährte der Nornen folgen und uns zu ihnen führen. Ja, ist okay. Was ist das da oben? Ist das ein Riese, der jetzt gleich wütend wird, oder? In Schnellreise? Ja, ja, aber nicht zum Tor. Das Zuhause der Nornen wird Urthbrunnen genannt. Halt, stopp. Er ist an keinem festen Ort. Kiste, die Kiste muss ich mitnehmen. Halt. Bereit machen zum Kampf. Vorsicht! Okay, das kann man nicht ausweichen. Dann schlag ich dir so, du Wichskind, du Scheißfutzkopf, da, den kannst du haben, und den, und den, und den, und dann noch einen großen hinten rein. Easy, schau her. Bumm, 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 bumm. To your face, to your face, to your face. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. So, wo bist du? Kannst du noch irgend... Du brennst, Kratos! Das geht vorbei! Alter, was? Zählt nicht als Topf. Erst wenn gar. Für das haben wir uns gekauft. So, die Frage ist jetzt, was macht mir der? Kruzifix. Kratos, steh auf! Kratos! Der ist ganz schön grantig, der macht ganz viel Schaden. Was ist mit dem? Warum sterben wir so oft? Ich hab meine Pro-Gamer-Kräfte verloren, glaub ich. Der ist ziemlich wütend. Kann man so nicht stehen lassen. Ja, Moment. Noch ein Draugr. Oh, den hab ich bis hierher gespürt. Einfach reinprügeln, einfach, weil wir's können. Du brennst, Kratos! Vorbei! Ich check nicht so ganz, wann der mich anzündt. Alter, das macht ohne Ende Schaden! Alter, was ist denn mit dem? Geht das so? Wenn er die komische... Wenn er die Scheiße da macht, oder? Alter, der haut. Ja, den kannst du vergessen, Alter, der hat immer noch halb Leben. Einmal probieren wir noch. Ansonsten hab ich das Gefühl, muss ich da später nochmal kommen. Klingen? Meinst du, das dort Klingen? Aber das ist doch ein Feuertyp, der muss doch. Noch ein Draugr. Wachsam bleiben! Jetzt langsam. Krieg keinen Damage dafür. Alter, der macht so viel Schaden. Ich kann ja den seine Angriffe nicht blocken. Ich krieg halt aber trotzdem Schaden. Wenn er sich mit Feuer auflädt, Axt werfen. Kann man mal probieren, ob ich schnell genug bin. So, dann jetzt da draußen. Du brennst, Kratos! Ey, überhaupt keine Chance, Alter. Was soll denn das sein? Kann ich so nicht auf mir sitzen lassen. Einmal probieren wir noch. Einmal jetzt noch mit Konzentration. Ansonsten seh ich da, dass wir da vielleicht noch ein bisschen underlevelt sind. Kann das möglich sein? Der ist so exorbitant viel stärker als alles, was bis jetzt da war. Sauber duckt, du Wichser. Kratos, alles in Ordnung? Diese Draugr. Ja, wir haben beim anderen Loch gegen sie gekämpft. Komisch. Ob ich mir do net emol en Schokobon verdient hab? Do, do, Schokobon. Do. Easy. Möchtst mehr im Leben? Mit dir. Ja, totaler Lara. Ohne Seelenstein, möcht ich behaupten. Was hammer jetzt do gekriegt? Scheißdreck. Zwergenstahl, 8. Ja, okay. Lass mal eingehen. Do geben wir uns die Dinger, oder? Ich sprach vorhin vom Urd-Brunnen, wo die Nornen leben. Ein Ort, der ganz unter ihrem Einfluss steht und an dem das Nicht-Greifbare greifbar wird. Halt, stopp! Als wäre man in seinem eigenen Kopf. Ja, die ist verhungert. Aber wenn wir zusammen reingehen, sind wir im Kopf des anderen. Schau mal. Ich bin mir nicht sicher, ob mir das gefällt. Ja, sag mal, wie weit ist das Ding weg? Ah! Easy! Na, wenn du alle von den Löcher hast, kannst die Klingen verbessern. Ach so. Das heißt, da kommen sechse von den Idioten. Willst du mich verarschen? Sie können Besuche ziemlich gut verhindern. Odin hat es jedenfalls versucht. Ja, da müssen wir mit. Sagte aber nicht, was dabei rauskam. Immer der Nase nach. Entweder hat er aufgegeben, immer der Hundenase nach. Was ist das da? Was ist da? Die schauen da so. Was ist das? Freya, erzählst du uns mehr darüber? Wenn es eben kein Like wert war, dann weiß ich auch nicht. Ja, nicht, da hast du recht. Clean sei! Was ist denn heut schon wieder? Clean sei! Habe die Ehre beinand, endlich Wochenende und ein Bier gespielt, besser geht's nicht. Merci dir. Clean sei, nichts zum Ersten und 25 sind zu viel und du weißt es. Fix! Merci dir, Kuss auf die Nuss. Mei, wär das nice, wenn's doch noch einen Teil rausbringen würden. Aus einem Traum aufwacht. Das kann ich noch nicht beurteilen, ob da noch einer kommt. Wir haben den Schluss noch nicht gesehen. So, wo müssen wir überhaupt hin? Fassel zusammenfangen. Kacksilber. Müssen wir nie, weiter rechts müssen wir, ich hab schon gesehen. Bruder, was ist mit deiner Geschichte? Du bist den Moiren deiner Heimat begegnet, ja? Die Legenden, die ich über den Geist Spartas hörte, waren sicher übertrieben. Übertrieben? Oh, nicht das schamlose Blut. Gehen wir schon wieder mit Schiffe am Berg um? Sondern der Teil, in dem du in Am Montag ist übrigens Indiana Jones Finale. Da bin ich gespannt. Das ist natürlich sehr. Da spielen wir so lange, bis wir fertig sind. Sag ich dir. Hier sind wir richtig. Hier sind wir richtig. Runner vom Boot. Hoppala, das wollte man nicht. Dreimal die falsche Taste gedrückt, ich bin sogar zu blöd zum Vaulten nach über 10 Stunden Gameplay. Herzlichen Glückwunsch. Was genau stimmt? Noch eine Illusion. Es kommt von dieser Wand. Was sagt mir der Baum, warum haben da Zeichen drauf? Ah ja, kann ich mit dem wieder zuhauen? Und wen genau hab ich jetzt da kaut? Den Felsen. Herzlichen Glückwunsch mir selbst. Gut gemacht, Kratos. Cradle my fatal. So, bin mir net ganz sicher, was sind wir jetzt da? Nice, Indianermontag. Dann is leider Gottes schon wieder vorbei. Leider. Wobei wir da auch schon über einen Monat hinspielen. Nichts. Noch eine Sackgasse. Wer hätte das gedacht? Falle. Wow! Ach na. Er ist zu schnell! Nutze deinen Schild! Wieder. Guck mal das. Hinter dir, Bruder! Gib mir meine Hacke! Halt die scheiß Kaskel drin, Vogel! Lass mich raus, das Mickets! Von rechts! Oh, Kacke! Du, das Knackes durch, da brauchst du mich net wieder. Das waren alle. Das ist der Diese Suche wird nur noch gefährlicher werden. Dann suchen wir weiter. Zurück zu den Wölfen. Der scheiß Lölch. Nur mit den Wölfen können wir die Nornen finden. Was genau tu ich jetzt da? Tor freigeschaltet. Zur Karte. Ja, wir müssen sowieso wieder zu den Wölfen zurück. Also die Finisher sind einfach geil, schreibt der Hemsen, das ist absolut richtig. Die schauen so wuchtig aus. Und fühlen sich so wuchtig an. Was ist hier oben? Ich spüre nichts. Das hat nichts mit den Nornen zu tun. Könnte aber trotzdem interessant sein. Könnte aber trotzdem interessant sein. Wozu dieser Außenposten? Was ist denn das? Ich habe meine Ware seit letztem Mal aufgestockt. Was deernten die eigentlich allweil? Was hat das in die? Was meinen, wer da vorbeikommt? Außer mir. Danke fürs Aufbewahren. So, können wir irgendwas bauen? Schauen wir mal. Stets zu Diensten. Nicht wirklich. Spezialgegenstände. Wir haben einen neuen Zauber, oder was? Ja, tatsächlich. Interessiert uns aber nicht. Ich feuere die Schmiede an. Ja. Solange wir unsere Waffen nicht ausbauen können, dann brauchen wir immer noch eine Frostflamme. Gibt es noch etwas zu besprechen? Das ist Nebenzeug. So, Alter, was ist? Das hebe ich mir für Offstream auf. Wir gehen der Hauptquest nach. So, wo ist das Loch? Da ist das Loch. Und jetzt, das war ein 360 No-Scope übrigens. Ja. 360 No Hackel. Los, Vollsprint, Kratos. Für das, dass du der Gott bist, laufst echt ziemlich langsam. Die Wölfe haben noch eine Spur aufgenommen. Immer ihren Eine Duftspur, die ist lustig. Eine Duftspur, die ist schön. Ich wollte sagen, Geschichten von Zeitreisen klingen immer unglaubwürdig. Ein Gerücht, dass Thor die Weltenschlange bei Ragnarök in die Vergangenheit prügelte, ist eine Sache. Das ist die Wahrheit. Die Schicksalsfäden umspannen alles Leben und alle Zeit. Die Moiren haben ihre Macht missbraucht. Als ich mich ihnen stellte, drohten sie, mein Leben ungeschehen zu machen. Also Was ist, wenn die Hund Ohrwaschel ziehen und so miep, miep, Mann? Ich habe noch nie etwas Gefährlicheres und Dümmeres gehört. Ah, warte mal schnell kurz. Diese Nornen haben keine solche Magie und auch sonst Ach, ich brauch bloß vorbeifahren. Das klang anscheinend. Da ist noch mehr Außenposten drin. Okay. Bist aber schnell umgezogen, Mister Sindri. Und wenn Odin sie hätte, wäre unser Schicksal noch mehr besiegelt, als es ohnehin schon ist. Ich würde Sie nicht bitten, die Vergangenheit zu ändern, selbst wenn Sie Wie viele Dialoge in dem Spiel sind, das ist ja Wahnsinn. Jedes Mal, wenn du da irgend so eine Reisefähigkeit hernimmst, labern die da sich einen runter, dass ganz aus ist. Gehen wir. Auf geht's, bittschön, gehen wir weiter. Was ist jetzt da wieder? Wir müssen nach da oben kommen. Hier lang. Wie oft werden wir? Nein, nein, Schmarrn, warte mal. Zünd ma mal an. Muss des anzündt bleiben, oder? Wie kommen da runner? Da. Kannst du uns einen Weg durch das Eis bahnen? Oh, bauen die Nornen jetzt magische Eiswände? Nein, das Wasser ist einfach gefroren. Wo werd des dritte sein? Die gingen net aus, falls du des meinst. Ja, des hätt ich gemeint. Dass des wieder in bestimmter Zeit gemacht werden muss. Aber da seh ich jetzt auf Anhieb des dritte Ding net. Des werden ma dann schon noch irgendwo finden. So, wie kommen ma jetzt da wieder? Die Scheiße da nochmal, oder was? So, die Scheiße nochmal. Looten und bluten. Des schaut mir an, als müsst ma's eidreschen. Ich bin für Eidreschen. Nächstes. Da wenn ein Stor liegt, kommt gleich ein Großer. Oh, da kommt ein Großer. Jetzt wird's wieder zum Schläger. Mehr Freunde, wer bist denn du? Was möchte er? Achtung, Feuer hier hinten! Ja, ich hab ein Hackel da vorn. Gegner von links! Des wollt ich net. Aber ich tu's trotzdem. Ich weiß nicht, wie die Nornen es geschafft haben, dass alle diese Räuber sie beschützen. Erstmal ordentlich den Schädel eingedroschen. Oh, ich hätt mir einen Stor aufwerfen können. Warte mal. So, immer schön Ausschau halten nach dem Ding. Irgendwo muss noch so ein drittes, weiß das schon sein. Was ist da? Ja, müssen wir schon wieder kraxeln. Kein Mal aber da, auch. Freya, danke für deine Hilfe. Ich weiß, du hattest andere Pläne. Je schneller wir deinen Sohn finden, desto schneller kannst du dich dem Plan widmen. Ich hoffe, wir haben Erfolg. Ich ebenfalls. Danke dir. Bei dem Viech hat's mich voll gerissen. Aber schreib ihr doch eine Karte, wenn wir aus der Kälte raus sind. Wer labert denn da herum schon wieder irgend so eine Scheiße? Gib mir mei Hacke. Ja, wird net langweilig. So, sonst noch jemand? Da haben wir noch einen. Da, schau her. Hacke im Fuß, Hacke ins Bauchi. Oh. Hacke daneben gehaut. Egal, das lassen wir einmal auf, dann machen wir so. Tschüss dann. Stimmt, sie kann ja auch noch schießen, das vergiss ich ja die ganze Zeit. Kann man den von hinten? 3 Sekunden. Spielen wir Wikinger-Tennis. Ah! Also dann, ich spüre etwas. Oh. Diesmal ist es stärker. Hier drüben. Oh, und schon. Oh, diesmal ist stärker. Kiste gegen Kiste haben wir, hä? Ist da was drin? Zwergenstahl, Quacksilber. Nehm ich mit. Jetzt sind wir schon bei 700 Quacksilber in der Kiste drin. Fett am Progress machen, du. Oh, wie weit haben wir? 22 %, 68 %, 50-50, ich weiß es nicht, Digi. Weiß nicht, Digi, weiß nicht. Hier ist es. Ah, warum sind aller guten Dinge immer drei? Das ist eine berechtigte Frage. Ich glaub, das hat mit Game Design zu tun. Die Nornen am Uno-Brunnen finden. Was lernen die da? Uno zocken. Hört ihr auch dieses gruselige Flüstern? Dieses gruselige Flüstern, das hör ich, ja. Oh shit, was war das gleich wieder? Das bedeutet, wir haben ihr Reich betreten. Das müssen wir anzünden, oder? Seid auf alles gefasst. Illusionen. Projektion vermutlich. Aber verlasst euch auf nichts. Wir wissen nicht, was für Kreaturen sie zu ihren Wächtern gemacht haben. Das ist das einzige Feuer, das wir haben. Entzückend. Geht das so? Wie durch ein Wunder hab ich mich dran erinnert. Frag mich bitte nicht, warum. Mit den Chaosklingen sind die Executioner so krass. Die sehen wir so selten, weil ich die so... Was kommt denn jetzt da wieder? Kratos. Ach, Geist Spartas. Was du gleich mal kriegst. Fluch des Olymps. Ach, Scheiße. Zerstörer des Schicksals. Ach, du Scheiße. Grausamer Krieger. Bringer des Krieges. Waffe der Götter, die sich gegen seine Schöpfer wandte. Er sucht nach einer Erlösung, von der er weiß, dass er sie niemals verdienen wird. Er kann sich nicht ändern. Langsam. Und execute! Es ist einfach so geil. Es ist einfach so geil. Er ist so scheiß wütend, es ist einfach so schön. Es ist so schön. Jetzt warte mal, jetzt muss ich was probieren. Ah, die kann man nicht anzünden. Ist einfach so beschissen grantig den ganzen Tag, der Teufel. Da hat er gar nichts können. Das war auch wieder totaler Larer. Das ist... Jetzt muss ich da noch mal schnell was probieren. Ah ja. Er scheint den Weg nach draußen bewacht zu haben. Oh, Stor hätte man ihm auch wieder aufpfeffern können, aber das ist, ja. Wer braucht Storner zum Schmeißen, wenn ich einen Feißling hab? Weiß nicht. Gib mal Hacki. Hacki gefällt mir einfach besser. Was möchtest du? Komische fliegende Kackfrisur. So nicht! In Baum eidroschen, weil... Schieß mal da Sachen drauf. Den haben wir auch noch nicht gesehen. Dieser Ort kommt mir fast bekannt vor. Aber Grantiger Teufel, der Pro Gamer Braun kannst du auch da, der Bernie hat's verstanden. Eine recht unfreundliche Erinnerung. Diese Moiren sollten wissen, dass mich nichts auffällt. Ah, da hat's ein bisschen am Aim gescheitert. Ich weiß nicht, was da jetzt rausgefallen ist, aber das finden wir dann schon noch, wenn wir nochmal vorbeikommen. Wenn wir zum Meter. Uh, da ist eine kistige Kiste, ich hab's genau gesehen. Wie komm ich da nochmal? Freya von den Wanen, Meisterin der Magie, Königin der Walküren, Hexe der Wälder, Frigg von Asgard, Zerstörerin von allem, was sie beschützen will. Sie findet Wieso bin ich eingefroren? Jemanden, dem sie die Schuld geben kann. Sie kann sich nicht ändern. Oh, die machen auch ganz schön Damage schon wieder. Kruzifix nochmal. Das ist aber so, das bringt mir ein wenig durcheinander. Jetzt muss ich mal schnell was probieren. Was kann das? Was kann denn eigentlich das, wenn ich mein Schildl halt und dann hab ich da die zwei Stricherl aufgeladen daneben? Sieht man jetzt nicht ganz, wart. Da unten. Was tut denn das? Da steht immer ab und zu dort ein LB plus Y. Was hilft mir das in meinem Leben drin? Weiß ich nicht. Du kannst da zum Finishen die Waffe wechseln. Das ist eigentlich auch eine gute Idee. Eigentlich. Was? Was? Oh, shit, Alter, jetzt haben wir schon wieder genau beieinander. Ich weiß net, was da irgendwie passiert. Ich krieg aber von irgendwelche Sachen Schaden, die ich net seh. Aber gut. Erstmal reinfischen! Was, wenn du einfach stirbst, du Mistvieh? Hau wie Hahner! Wenn Schild aufgeladen, dann Double Tap. Wart mal. Wenn's einmal aufgeladen is, dann is der kleiner Schäbere. Ah. Ja, okay. Einverstanden. Nehm ich so. Wir kommen jetzt zu der Scheißhauskiste, da is wieder ein Stecker, den ich wieder umhauen kann, hab ich gesehen. Wie echtes Hacksilber. Pro-Tipp: Oft Waffe wechseln, damit du die Waffenboni raufhauen kannst auf die Gegner. Besonders bei so Bossen interessant. Weißt du, was mich da am allermeisten nervt? Ich hasse es, wenn ich zum Waffenwechseln mein Daumen, mit dem ich mich bewege, runternehmen muss und zum Steuerkreuz klammen muss. Frag mich net, warum. Und das is einer der Hauptgründe, warum ich das so gut wie nie tue. Und einfach, bleib einfach bei der Waffe, das passt schon. Geht das mit der anderen vielleicht? Ja, mit dem anderen Daumerling umgegangen vielleicht. Was ich auch ab und zu tue, aber weiß nicht. Nein, muss ich mich vielleicht einmal drauf konzentrieren, dass ich das tue. Es gibt wohl einen kleinen Trost bei dieser Tortur. Zumindest werden wir uns nicht vorstellen müssen. Schreib das nicht deinem Hof zu, Mimir. Sie sehen das ganze Leben eines jeden, der sich nähert. Dachte ich mir doch. Was ist das? Scheiße. Böse Magie! Ziel auf den Runenkern! Verflucht, seht euch das Ding an! Bruder, was ist das? Zeigt Verwundbarkeit an! Okay, okay, okay. Na, was bleib ich noch? Wieso bleib ich denn da jetzt stehen geblieben? Wie bist du? Gefällt mir net. Das Leuchten zeigt Verwundbarkeit an! Angriff! Bruder, die Quellen! Schnell! Gut so! Sehe ich das richtig, dass wir das dreimal machen müssen? Wie weichen dem aus? Wie weichen dem aus? Was ist das? Ein Phantom! Böse Magie! Ziel auf den Runenkern! Verflucht, seht euch das Ding an! Der Kern ist nicht Geh ran! Angriff! Oh, den hab ich bis hierher gespürt. Jetzt, Angriff! Du musst die Quellen ausschalten, Bruder. Weiter! Den letzten vergiss ich. Fuck! Rost, alles klar? Fuck! Scheiße. Schaffen ma net. Fuck! Komm schon, Kratos! Wie tun ma des jetzt? Der is gar net einfach, aber den kriegen ma schon. Den kriegen ma schon. Den müssen ma nur genauso sauber oberspielen wie den annern Teufel. Des kommt ma grad recht, wenn ma net die ganze Zeit nur so Pimmelgegner kommen, sondern wenn's mal aufs Maul gibt. Ein Phantom! Böse Magie! Ziel auf den Runenkern! Verflucht, seht euch das Ding an! Jetzt, Angriff! Böser Treffer. Bist du in Ordnung, Kratos? Du musst die Quellen ausschalten, Bruder! Kriegen ma schon. Konzentration. Angriff! Jetzt! Angriff! Ja, jetzt geh ich gewinn. Gut gemacht! Weiter so! So, schauen ma mal, so weit hamma noch net kommen, was er jetzt kann. Schlag sie nieder! Schnell! Jetzt halt das Maul, du gschissenes, komisch, wilder Scheiß aus Augen! Tja, noch ein Geschenk von Fimbulwinter, nehme ich an. Und mehr blocken anstatt ausweichen. Alroer, du hast absolut recht, aber aus irgendeinem Grund bin ich da, da kickt dann der Dark Souls und Elden Ring-Dasein und ich denk mir so, ah. Beim Blocken kann er den vergiften und dann kriegt er 40 Prozent mehr Schaden. Und 40 Prozent mehr Schaden ist wirklich fucking ordentlich. Waffenverbesserung! Chaosflamme, ich mach aber Frostflamme, scheiß auf Chaosflamme. Ja, GG, easy Noob Slash. Dance, Motherfucker! Steinholz, zerbrochene Rune, alles, ja, easy. Is schon gegangen. Aber ja, das is ein wunderschöner Schwierigkeitsgrad. Es is net unfair schwer. Es is net pimmeleinfach. Es is net unfair. Schön, gefällt mir. Es gefällt mir gut. Ich bedanke mich für die GGs im Chat. Hier entlang. Wenn das kein Like net wert war, dann weiß ich's aa net. Nein, war kein Like wert. Mir hammer wie oft gestorben jetzt da? Dreimal. Hammer heit schon sechsmal gestorben. Die Norn sind irgendwo in dieser Höhle da vorn. Höhlige Höhle. Na, Leben brauchen mer gar keins. Springen mer da nauf. Springen mer da nauf. Kistige Kiste. Kurze Info. Die Rune von dem Phantom heißt Laguz und steht ganz grob für Wasser. Tja, die Steffi alles weiß. Haut uns die Steffi das Wissen um die Ohren. Da sind wieder diese juckenden Stimmen. Sonst lasse ich mir gerne von Damen ins Ohr flüstern, aber das ist wirklich unangenehm. Aha, ja, Mimi. So, so. Wusstest du schon, dass du plapperst, wenn du Angst hast? Angst? Nur zu deiner Information, ich bin allerhöchstens äußerst besorgt. Und Anspannung mit Humor zu vertreiben, ist die heilige Pflicht eines Reisegefährten. Was fällt dir nur ein? Plappern. Irgendjemand flüstert da. Irgendwas flüstert. Ich weiß net, was flüstert, aber da unten schaut's nach Schlägerei aus. Wird's da zum Schlägern? Eine Tür. Oh, sieht offiziell aus. Eine Tür! Ich stech mer ab. Ich stech mer ab. Mein Sohn. Ich kann jetzt alles spüren. Baldur, hör mir zu, bitte. Er schon wieder. Das is doch der Endboss aus dem ersten Teil, oder? Warum hast du ihn hergebracht? Hier seid ihr nicht willkommen. Okay. Warte! Baldur, komm zurück! Na, was? Sprich mit mir! Das ist alles dein Werk, Mutter! Flächendamage! Ich finde diese Oh, into your face! Wie lang muss ich das machen? Gehört das so? Ich weiß, da muss ich irgendwas Bestimmtes machen. Was du mir angetan hast! Selbstsüchtige Hexe! Ich hab keine Ahnung, wie ich das gemacht hab, aber Helikopter, Helikopter! Wieder in mein Leben ein! How about no? Mutter! Du lässt ihn in Ruhe. Alter, was ist Du wirst ihm nichts tun. Spitzt der, oder? Niemand tut meinem Jungen etwas. Außer mir. Nein! Was ist denn das jetzt wieder für eine Flashback-Scheiße? Ich bin hier! Hol mich zurück! Das gefällt mir nicht! H-A, Evercopter, Evercopter. Wie kommen Sie nur darauf, dass ich wieder auf diesem ranzigen Kadaver stecken wollen würde? Mimir! Sigrun? Bruder, Augenblick! Warum hast du dich nie von Odin losgesagt? Aber das habe ich doch! Ich habe alles versucht, um ihn aufzuhalten. Ist der Bruder hier. Mich nicht an! Sie kosten. Ach du Scheiße, was? Du hast Odin vom ersten Tag an gedient, bis zu dem Tag, als er dich in den Baum steckte. Du wolltest seine Gunst. Was hat man nicht? Du hast seine Kriege geplant. Du hast zugesehen, wie er alles und jeden schlecht behandelt hat. Und das hat dich nie im Geringsten gekümmert, bis er sich gegen dich wandte. Ich weiß, Sigrun, das ist alles wahr. Aber aus Liebe zu dir wurde ich ein besserer Mensch. Ein Verfechter des Friedens, leiste allen jenen Beistand, die... Hast du Freya in ihrem Leid Beistand geleistet? Skadi, Groa, Titania? Nein, du schlugst dich immer auf die Seite der mächtigen Männer, die sie benutzt. Pass gut auf, da sind noch mehr. Und auch jetzt, du siehst einen gewalttätigen Gott in Nöten und musst ihm einfach helfen, sein Bruder. Ich schwör, die Scheiße zusammen, seid gesperrt! So bist du noch. Und so wirst du immer bleiben. Das ist nicht sie. Nein, natürlich nicht. Du musstest das tun. Was da passiert, hab ich gefragt. Das war doch jetzt gerade Walküre, war das Freya, war das... Ich check überhaupt nichts mehr. Der Baum zieht sich immer enger. Ja. Der Baum, er zieht mich rein. Mimir! Vater, hilf mir! Ein Monster! Atreus, ich komme! Lecker, John Cena. Warum hast du deinem Sohn nicht vertraut? Er darf mich nicht kriegen! Atreus! Warum du ihn nicht so, wie er betrachtet werden will? Ich will nicht zurück! Er ist ein Lügner! Er ist ein Mörder! Mehr musste ich nicht tun. Und jetzt gehört er mir. Da ist ein Fuß geflogen. Er hat meine Familie ermordet! Atreus, ich bin hier! Ich bin bei ihm nicht sicher! Die Fetten haben noch halbe im Rage zerschlungen! Haben wir's jetzt, ja? Haben wir's jetzt? Allvater, hilf mir! Er ist ein Monster! Was passiert denn? Das ist Walkürenkönigin vom Vorgänger. Scheiße, die hab ich niederschlungen im Einser. Muss ich gestehen. Ein paar unterwegs haben wir, glaub ich, gemacht, wenn ich mich nicht alles erinnere, aber das Einser hab ich nie wieder nach dem Stream, offstream gespielt. Sie spielen noch mit uns. Deswegen hab ich's nicht erkannt. Was ist das? Ein Kelpie. Die sieht man hierzulande nicht oft. Sie gehört zu... Bringt sie uns zu ihnen? Ich frage Sie. Höflich. Nur einen lustigen Schwarf, das Kelpie. Ganz ruhig, mein Mädchen. Genau. Die kann allein am Schwarf schon unterschlagen. Willst du erzählen, was die Nornen dir gezeigt haben? Nein. Ja, und jetzt darf ich mich da dazu sitzen oder muss ich wieder? Ah, ja. Braves Mädchen. Schöne Geschöpfe, aber ihrem Ruf zufolge launisch. In meiner Heimat hielt man Kinder von den Lochs fern, indem man ihnen sagte, ein Kelpie würde sie ertränken. Natürlich würde kein Kelpie, das ich kenne, sowas je tun, außer man beleidigt es. Es läuft auf dem Wasser. Ja. Gab es in Griechenland denn keine mythischen Wasserpferde? Es gab die Hippocampen. Sie dienten dem Meeresgott. Ich bekämpfte eine auf einer Titanin. Das ist wohl nicht Ihr Lieblingsthema. Ist das? Ist das über Pegasus, hätt ich grad gefragt. Aber erstens ist das griechisch und Pegasus und jetzt sind wir unter Wasser und ich weiß überhaupt nicht, was passiert. Das ist ein fishy Pferdl. Also Leute, ich muss mich verabschieden. Ein schöner Stream noch und bis Montag. Triple F nach Landau und für die Mods, pfiat eich. Herr Basti, hauen Sie sich hinein, habe die Ersen. Ich wusste, wir schaffen es. Also blub, blub, Pferdl. Was ist denn das jetzt da? Rapunzel, ja, ihre Zodern. Was ist da los? Was ist hier los? Haben wir jetzt in Atlantis? What the fuck is happening? Das ist ein sogenanntes, also U-Pferd. Das U-Pferd gefällt mir besser wie das Seepferd, Herr Lehrer, muss ich leider gestehen. Beides guter Punkt, aber das U-Pferd gefällt mir besonders gut. Die USS 65 U-Pferd. Kratos, Freya und Mimirs Kopf. Verdandi. Betreten das Heim der Nornen mit Zögern. Was ist es? Apfelwasser. Pfluftel, Wasser, Pferden. Endlich haben sie ihr Ziel erreicht. Feier. Kratos spricht zuerst. Ich suche meinen Sohn. Okay, das ist wieder eine durchgeknallte Alte mit einer riesen Drumscheiße. Nein, du suchst, wonach uns alle ersuchen. Den Ausgang deiner Geschichte. Weird Boner Alert, Ende. Der Geist Spartas runzelt bedrohlich die Stirn. Er unterdrückt ein Schnauben. Hat sie jetzt auf die 4 Meter 20 Kilo abgenommen, oder was ist mit ihr? Ihr kommt zu uns, traurige Archetypen, wollt aus eurer Rolle ausbrechen. Als könntet ihr eure Zeilen umschreiben, wenn ihr sie nur wüsstet. Sprich deutlich. Du wirst sterben, Kratos von Sparta. Aber Aber ihr nanntet ihn Zerstörer des Schicksals. Es muss einen Weg geben, das Schicksal. Es gibt kein Schicksal, Kopf. Die Protagonisten sind sprachlos. Sie verstehen nicht. Es gibt keinen großen Plan, kein Skript. Nur eure Entscheidungen. Und die sind so vorhersehbar, dass wir allwissend erscheinen. Als mein Sohn geboren wurde, sei still! Nervt wirklich. Habt ihr ihm einen unnötigen Tod prophezeit. Und so kam es. Weil du ihn nicht gehen lassen konntest. Weil er auf Rache aus war. Und weil du Götter tötest. Aber Kratos hat nicht aus Hass gehandelt. Soll ich ihm also eine Krone geben? Er tötet weiter Götter, aber jetzt macht es ihn traurig? Ihr seid nur die Summe eurer Entscheidungen, nichts mehr. Und da sich deine nie ändern werden, wirst du erfahren, dass Heimdall deinen Sohn in Asgard töten will und tun, was du am besten kannst. Und dann Ragnarök. Der Himmel brennt, der Vorhang fällt. Exeunt omnes. Ha, er begreift immer noch nicht. Er versteift sich auf den zweiten Akt und vergisst den letzten. Ein sehr häufiger Fehler in Geschichten. Wir gehen. Bin unentschlossen. Wild Boner Alert. Teilweise zurück. Er stapft davon, dicht gefolgt von Freya. Ich mag deine Geschichte, Kratos. Schade, dass sie so bald endet. Lassen doch net en Kratos in dem zweiten Teil sterben, oder? I fucking dare you. Interessant. Aber irgendwie war's ein angebrachtes Ende einer Serie. Irgendwie, ja, ich kann's net einschätzen. Verdammt. Jetzt halt wieder auf aufs Pferd, oder was is jetzt der Plan? Was haben wir jetzt da rausgefunden? Was bringt uns jetzt das? Es wird so laufen, dass wir außerfinden, dass unser Bub beim Odin is, wir wollen ihn befreien, kämpfen wir gegen alle, bringen wir alle um und sterben dabei. Weil der Odin doch ein ziemlich krasser Motherfucker is. Is aber der Zeus eigentlich auch gewesen. Und ein Poseidon, et cetera, et cetera, wo die siebenmal so gemacht haben. Alle. Schon besser. Ich spüre, dass alles schon wieder normaler wird. Moment. Dieser Baum. Baum. Na, was sagt man dazu? Der Baum. Was ist das? Vogel. Das ist die Schlinge, an der sich Odin in seinem endlosen Wahn selbst erhängt hat, um die Geheimnisse von Leben und Tod und was weiß ich noch zu ergründen. Was tust du? Sie ist ein besonderes Objekt und wichtig für Odin. Vielleicht finde ich Verwendung dafür. Also, was sie über den Jungen sagt. Wird nicht passieren. Keine Frage. Es wird nicht passieren. Wir verhindern es. Natürlich verhindern wir es. Die Frage ist nur, wie. Du hast doch nicht ernsthaft vor, Heimdall zu töten, oder? Ich tue, was nötig ist. Oh, ist das alles? Du solltest ihn nicht umstimmen, Mimir. Du kennst Heimdall. Zugegeben, er ist ein durchtriebener kleiner Scheißer. Und so loyal, dass Odin ihm das So hab ich auch gesehen, ja. Und arrogant wie Scheiße. Falls wir ihn vor Ragnarök aus dem Weg räumen können. Das heißt wohl, einer der nächsten Bosskämpfe ist gegen Heimdall. Kräfte ist das schon ein ziemlich großes Falls. Da bin ich ja gespannt, wenn der jedem Scheißdreck ausweichen kann und alles weiß und alles sieht, was ich tue. Mal angenommen, wir wollten ein Attentat planen. Und ich zumindest bin in der Hinsicht etwas eingerostet. Im Prinzip eine Person in drei verschiedenen Altersstufen. Ich hab's gefeiert. Ist auch cool, Steffi hat's auch geschrieben, ist cool dargestellt. Ist Ich habe schon größere Götter getötet. Das bezweifle ich nicht. Aber darum geht es jetzt nicht. Die nehmen wir noch schnell mit. Hey, wenn wir schon da sind, lieber haben als nicht haben. Geschliffenes Metall und Spacksilber. Kratos, ich sehe etwas. Kratos, ich sehe etwas. Was sehen wir denn? Ah. Okay. Warum nicht? Was ist da los? Wo geht's jetzt so? Da schaut's mir, dass es weitergeht. Oh nee, so ist Nebenbums. Für Nebenbums haben wir keine Zeit. Wir sollten die Worte der Norn bedenken. Vollsprint. Los. Wir alle haben unsere Neigungen und du neigst dazu, dich blind in Gefahr zu stürzen, um deine Lieben zu beschützen. Passt schon. Wo müssen wir denn hin? Schild. Was hammer da? Schildhieb? Wächterschild. Ein Schild für die ausgewogene Verteidigung. Bei 65 Runenkraft. Hammer mir. Ach, das steht eh dabei. Hammer da jetzt irgendwas Tolles gekriegt? Wieso hat jetzt das Werde ich nichts ändern. Versteh ich nicht. Daran nicht. Warum solltest du? Ich neige offenbar dazu, die Wächterschild ist mein Favorite. Ich muss immer mal genau durchlesen, was die genau tun. Trost von dir. Von keinem von Hätt ma einfach mit der Seilbahn runnerfahren können, hab ich das richtig gesehen? Keiner von uns glaubt. Die Wahrheit kann grausam sein. Gute alte Seilbahn. Wollt ihr dem auch widersprechen? Da ist die Seilbahn. Nein. Aber Baldurs Schicksal hatte viele Ursachen, darunter die Prophezeiung. Ein bissel Spacksilber mitnehmen. Wie meinst du das? Dort landen sie die Wölfis, ich sag's. Wächterschild ist mein Favorite, ist wie im vorherigen Teil. Bin mir auch nicht so hundertprozentig sicher, ob das, was wir da haben, so wirklich geil ist. Das kann zum Beispiel keinen Schuss reflektieren, glaub ich. Dann sind wir uns einig. Es wäre dumm, Heimdall herauszufordern. Nein. Wenn Heimdall sterben muss, damit Atreus lebt, dann muss Heimdall sterben. Wie kannst du das sagen, nach allem, was du weißt? Wenn Heimdall eine Das Ding hammer nicht gefunden, gell? Schade, hilft's nicht. Muss ich handeln. Du, dann hilft's nicht. Es ist mein Deine Natur. Gut gemacht, Norn. Du, dann hilft's nicht. Der Pfad, der Schicksalsspruch, abgeschlossen. So. Suchen wir ein Tor. Wir kehren heim und planen alles Weitere. Ja, dann hören wir uns doch das einmal an, was wir alles Weitere planen. Hör mal, bevor du jetzt irgendetwas Bin bereit, zu Sindri zurückkehren. Solltest du vielleicht etwas Dampf ablassen. Ich bin sicher, da war noch was, auf das wir zurückkommen wollen. So kann dein Verstand in Ruhe alles verarbeiten. Tipp für Offstream: Du kannst schon in die Rabenwelt, da kannst mit deine Waffen und vor allem mit die Chaosklingen üben und Waffenmeisterungen abschließen. Das ist sowieso auch der Plan. Wenn ich recht viel dazukomm. Chaosklingen, ja, die kann man so und so ausbauen, sobald wir Chaosflamme haben, für was anderes können wir's nicht brauchen, glaub ich. An denen arbeite ich immer gerne. Gibt einen Haufen Damage. Schild. Rundschild der Ablenkung. Vergrößert das Zeitfenster für Paraden. Und gibt uns ein bissel mehr Abwehr. Das ist jetzt nicht der Teufel, aber so, das ist instant, tu ich das rein. Kostet was 3000. Das ist nicht einmal 10 Prozent von unserem Spacksilber. Da sitzt jeder Treffer. Das kann man ausrüsten, tun mer's auch gleich. Und ansonsten brauchen wir glänzende Legierung, sonst können wir's nicht weiter ausbauen. Steinmauerschild. Was kann das Tolles? Ja, einfach das, ja, das ist für Paraden. Das ist perfekt. Absolut perfekt. Perfekt passend zur Rüstung. Ansonsten, Wächterschild, ein Schild für ausgewogene Verteidigung, ein Schild, um mobil zu bleiben und aufzuladen. Und das Ding ist sowieso nicht. Man gebe dem alten Mann nicht so viele Fähigkeiten auf einmal. Das kann er sowieso nicht merken, er nimmt die Hälfte sowieso nicht her. Soll es was Bestimmtes sein? Was haben wir da? Oh! Wo kommen denn die auf einmal her? Was haben wir da so? Moderate Glückschance bei der Verwendung von Runenangriffen oder Reliquien. Sofort 70 Prozent. Ja, interessiert mich Scheiß. Erhöht den Schaden, der durch die Fähigkeiten Flammenlöschen und Frostverdunster verursacht wird. Oh, gibt viel Abwehr. Ja, aber nicht viel. Auch wieder plus 7. Abklingzeit gibt's plus 32, das ist natürlich krass. Aber ganz ehrlich, wir haben ja so eigentlich die perfekte Kombo mit der Rüstung, die wir anhaben, ja, wo uns Paraden machen erstens mehr Schaden. Amulett. Oh, wir haben ein Juwel gefunden. Jetzt können wir endlich drei so Steine einstecken. Haben wir schon drei so Steine, wo wir die gleichen haben? Weiß ich nicht. Spezialgegenstände. Was es auch sein soll, ich mach's. Brauchen wir doch nicht. Ah, halt, stopp, doch, brauchen wir schon mal, brauchen wir wieder so einen Auferstehungsstein. Was immer du brauchst. Momental, Papental, Ressourcen. Überragender Auferstehungsstein, ja, kostet immer bloß Spacksilber, das passt schon, haben wir immer noch 30.000. Nimm eh fast nix her. Was darf ich fertigen? Machen wir das da mal weckert. Das sind die Armschienen und die Hosen. Chance auf einen Gesundheits- oder Rage. Ein Treffer gegen Gegner mit Runenangriffen oder Reliquien haben Glückschance. Ja gut, da haben wir zu wenig Glück. Oh, spielen wir mit zu wenig auf Glück. Oh, ja, das ist auf alle Fälle die perfekte Kombo mit unserem Schädel, wo wir bei Paraden dann einen Gegner vergiften oder eine hohe Chance dazu haben und dann kriegt er 40 Prozent mehr Damage. Das ist einfach ein Sauberkeit. Paraden jetzt von Mai bis August. Vollidiot. So, wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Warum ist denn das da gelb eingekreist? Ich nicht. Wo müssen wir? Ah, wir müssen da hin. Zu Sindris Haus. Los geht's. Schauen mer uns die Gaudi an. Ob mer da en Cliffhanger kriegen? Es is jetzt schon wieder 11:15. Ob du mich verarschen möchtest, hab ich gefragt. Erzähl mir mehr über diese Macht, die Heimdall hat. Er sieht die Zukunft. Wennst zum Sindri gehst, kommt neuer Story-Abschnitt. Er sieht ihre Absicht. Meine Absicht ist, ihn zu töten. Ist schon spät, oder? Dieses Wissen wird ihm nicht viel helfen. Du solltest ihn auf keinen Fall unterschätzen. Aber ich kann ja mitten unter dem Story-Abschnitt, kann ich ja auch einfach ein Tor aufsuchen und dann irgendwo anders hinfahren. Oder? Ich muss ja nicht permanent der Hauptquest folgen. Bernie schreibt, I don't know. Philipp der Vlogger sagt, zu spät. Weiter geht's. Bitte? Hilft nicht. Wir schauen uns das da mal noch an und dann werde ich eine Entscheidung treffen. Schauen wir mal. Die Zwerge. Ich lauf dabei mit Vollsprint im Kreis rundum. Der Zwerge. Im Kreise rundum die Zwerge fragen. Ja, stell mer das Tor noch 3 Kilometer weiter hinten. Flashbang! So, könnt ich jetzt da zum... Ich glaub, das kann mer immer. Auch mit dem Story-Abschnitt. Da. Oder? Kann ich bestätigen und dann bin ich da. Ja, das passt schon. Das passt schon. Verzeihung, dürfte ich für einen Moment stören? Oh je, oh je, was jetzt? Was willst du? Es ist mir zu Ohren gekommen, dass Nidaugur getötet wurde. Und daraufhin wurden die Nachkommen auf die neuen Welten losgelassen. Und wenn schon? Unglücklicherweise ohne ein Vorbild, das sie beaufsichtigt, können die kleinen Racker viel Unfug anstellen. Mit der Zeit könnte dieser Unfug dazu führen, dass sie die neuen Welten vollständig verschlingen. Um dieses grausige Schicksal abzuwenden, hätte ich gerne, dass du mir die Lindwürmer bringst. Ich glaube nämlich, dass ich eine geeignete Vaterfigur für ihre Erziehung wäre. Du findest die Wesen in allen Welten, wo sie an Rissen nagen. Bewahre sie in diesem Gerät sicher auf. Bring sie zu mir und ich verspreche dir, die Mühe wird sich lohnen. Du willst sagen, du willst sie selbst aufziehen? In der Tat. Warum ist jetzt da ein blaues Oachkatzel und ein pinks? Umgang mit extremen Persönlichkeiten. Ich nehm's einmal mit. Du, tu mich her. Die Falle einsammeln. Mit meinen Emotionen zu ringen, sollte das Großziehen von ein paar Lindwurmfalle, eine von Ratatoskr bereitgestellte Falle, suchen in der Nähe der Welt des Weltenrissen. Werden wir schon finden dann. Stinknormale Nebenquest, kann nicht so wichtig sein. Jetzt schauen wir uns den Bums einmal an. Hilft eh nicht, dann haben wir halt einen Abschnitt, den nächsten, das ist ja wurscht dann. Dann hilft's auch nicht. Entspann dich, ich sehe sie. Da waren wir grad. Brauchen wir nicht. Muss da die ganze Zeit dieser Info-Scheiß mit den EP kommen? Ich weiß, dass ich sauber zwei Experience hab und ich kann einen Haufen Scheiß leveln, aber ich will einfach nicht. Und mit dem Scheiß, den ich jetzt beieinander hab, schon maßlos überfahren. Wo muss ich denn hin? Hallo? Was soll ich machen? Hallo? Ziele, der Pfad, die Zwerge fragen. Wenn ich gegen Heimdall kämpfen soll, werde ich wohl Hilfe brauchen. Ich werde mit den Zwergen reden. Ah ja. Werden wir wahrscheinlich da hingehen müssen, nehme ich an. Ah ja. Lass dir nur Zeit. Tu dich nicht so weh. Sprinten. Es gibt Neuigkeiten. Sprinten im Flur wird nicht gerannt. Atreus rettest? Haben wir einen Plan? Die Nornen sagen, Heimdall wird Atreus töten. Der Plan ist, Heimdall vorher zu töten. Oh, wow, na gut. Heimdall. Mal sehen. Verliert nie, sieht alles kommen, riesige Spaßbremse. Das wird nicht leicht. Mister Manomaker, da hab ich ein ganz schlechtes Gewissen. Es tut mir richtig leid. Überwältigen. Viel Spaß. Genau das ist es. Du musst seine Sinne überlasten, verstehst du? Und ich weiß da etwas, das dir dabei helfen könnte. Hol Draupnir her. Draupnir! Aber wir brauchen ihn. Die Vorräte. Wer ist denn der Draupnir? Ach, wir haben genug. Mehr als genug. Selbst wenn, Draupnir ist keine Waffe. Warum sollte... Oh, du meinst, wir verbinden ihn mit... Ganz genau. Und wenn er dann... Macht er... Verdammt, das ist brillant. Diese zwei Idioten sind also so gut. Ich schätze, wir haben keine andere Wahl, als Draupnir zu holen. Wer ist Draupnir? Draupnir wo? Blöd! Draupnir. Ich wusste, die beiden hatten ihn gestohlen. Und Odin gab mir die Schuld für sein Verschwinden. Aha. Sie stahlen Draupnir? Wir haben nichts gestohlen. Wir haben nur etwas zurückgeholt, was niemals hätte verschenkt werden dürfen. Wie töte ich damit Heimdall? Da mach dir mal keine Gedanken. Es ist eine Überraschung. Wir sind Künstler. Aber um Draupnir nur zu lagern, bräuchte man... Was meintest du? Willst du Heimdall töten? Gewalt verhindert keine Gewalt, Kratos. Ich dachte, das hättest du verstanden. Was auch immer du denkst, dass ich verstehen soll, mein Sohn ist in Gefahr. Das werde ich auf keinen Fall zulassen. Auch wenn das Krieg bedeutet. Wo fahrt er denn jetzt hin? Nach Moria, oder was treibt er denn? Wer ist Draupnir? Ein riesengroßer Drache, mit dem fliegen wir auf den Heimdall drauf und sagen mal: „Haha, schön, du Vollidiot.“ Ich hab leichte Hobbit-Vibes und leichte Smaug-Vibes. Warum auch immer. Und das Goldringe, oder was ist das? Gringotts. Ja, kann's auch sein. Das sind tatsächlich Ringe schon, ne? Oh, du wirst mir fehlen, Kleiner. Ich verstehe nicht. Hab ihn! Glaub ich. Das Ding dupliziert sich, oder? Ich dachte, du glaubst nicht ans Schicksal. Wir machen uns alle Sorgen um deinen Sohn, aber... Komische kleine Gichtel im Eck hinten. Heimdall ist eine Bedrohung, nicht nur für Atreus, sondern für alle. Er ist Odins linke Hand und trägt das Horn, mit dem Ragnarök beginnt. Könnten wir ihn aus dem Weg räumen, dann... Und es kann auch eine Falle sein, weil der Bastard deine Absichten kennt. Kratos, ihm hat noch nie jemand nur ein Haar krümmen können. Nicht eins. Ja, wie denn, Herr? So, ich habe gesammelt, was es zu sammeln gibt. Wie lange dauert es? Kannst du rasieren in seiner Blatten. Wir müssen nach Svartalfheim für den Rest der Materialien. Und dann noch der Besuch bei der Dame. Oh. Oh, viel besser. Ist das Draupnir? Draupnir? Was weiß ich, wie das Ding heißt. Was, warum? Weshalb? Was tun wir damit? Au. Ich versteh's nicht. Kratos? Wann immer du bereit bist. Ja, ich bin der Brackel, Alter. Ich bin immer bereit. Hackel to your face. Brackel, throw, Hackel. Dame. To your sack. Keine Ahnung, wovon er redet. Ich wünschte, du kämst mit. Nach Svartalfheim reisen. Ich weiß, du meinst es nur gut. But why? But why? Ziele. Der Pfad. Ich will Heimdall nicht töten, aber ich werde es tun, um Atreus zu schützen. Wenn die Zwergenschmiede eine geeignete Waffe für diese Aufgabe schmieden können, muss ich sie haben. Geben mir nochmal neue Waffen. Bitte nicht noch ein Waffenset, das ich lernen muss. Ich möchte das nicht. Ich bin zu alt, ich bin zu fett und zu langsam. Ich rast aus. Wir sehen uns. Ah, dann mal auf zu der Dame. Ich übernehme. Oh nein, das war alles meine Idee. Ich spreche mit der Dame. Ich hab noch nie mit der Dame gesprochen. Spiel noch zu ihr. Und das hat seine Gründe. Gib mir noch ein bisschen, hilft dir nicht. Was? Nein, nein, nein. Ich muss doch. Du hast ihn gehört. Keine Bange, ich werde es nicht vermasseln. Haben wir ein neues Gebiet freigeschaltet? Was zum? Der Stein ist total kaputt. Ach, ihr Furunkel. Das soll uns aufhalten? Da habt ihr euch getäuscht. Ihr Furunkel. Was war denn das? Und wieder ein Baumkreislauf. Nur Sindri, der den ganzen Ruhm einstreichen wollte. Nichts Neues. Nicht das. Das Tor. Was ist mit dem Tor? Das heißt übrigens Tür. Wahrscheinlich hat jemand in Nidavellir am System rumgepfuscht. Vermutlich deswegen, weil ihr ständig irgendwo einbrechen müsst. Was hab ich jetzt da für ein Schädel? Aber zerbrich dir nicht. Halt, stopp! Was hab ich jetzt da für ein Schädel? Schmettersternschild. Hä? Scheiße, aber hätte ich das bauen müssen. Okay, Sie haben nichts gesehen. Sie haben nichts gesehen. Upsi. Brok bist gut vorbereitet. Ich kenne von früher noch ein paar Ein- und Ausgänge. Tore, an die sie nicht mal im Schlaf denken würden. Weil sie nämlich dumm sind. Gegacker, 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 mach die Tür auf. Dankeschön. Tschüss dann. Brok, wo sind wir? Hier seid ihr richtig. Ein verlassener Versorgungstunnel. Direkt zum Schmiedelager. Wir sehen uns da oben. Na los. Brok. Und weg ist er. Bist du sicher, er war die richtige Wahl, Bruder? Ich vertraue ihm. Er redet Tacheles. Und doch so anschaulich. Eine ungewöhnliche Oberfläche. Von Algen, glaube ich. Was war denn das gleich wieder? Die komischen lila Spiegel haben wir schon einmal gehabt. Warte mal, lass mal sie da mit ihrem Scheiß draufschießen. Siegelpfeile bringen hier nichts. Warte mal. Ja, ja, das. Ich glaub, da prallt das Hacki ab und springt dann weiter, oder was weiß ich. Ja, was ist das da? Nehmen wir mit. Silberstufe auf, oder Schallknall. Aha! Das schaut mir an, als da jetzt explodiert. Das aber nicht. Oh Gott, das, na, stopp. So. Na bitte. Wenn wir weiter zusammenarbeiten, brennt eines Tages vielleicht Asgard. Muss aimen, bis blau wird. Verdammt. Was willst du damit andeuten? Das haben wir schon einmal gehabt, ziemlich am Anfang irgendwann. Armer Kerl. Wieso hat er sich da versteckt? Hat das etwas... Etwas in diesen Tunneln fürchtete er mehr, als zu verhungern. Nicht sehr rational. Hat das Feuer irgendeinen Sinn da hinten? Muss schon ziemlich lang brennen. Hilft mir das? Naja. Ah, ein Tunnel für Schnaps und Sprengstoff. Ich brenn schon wieder. Entschuldigung. Ein hübsches Beispiel der Zwergenkultur. Du verhöhnst eine Kultur, die du unterjocht hast. Typisch Ase. Na gut. Das hatte ich. Was bist denn du wieder für ein Arschloch, Wichsviech? Scheiße gelaufen für die. Ein Grimm kommt auf dich zu! Schnell! Arschlochviecher! Ja, ich weiß, warum der Versorgungstunnel stillgelegt ist. Ah, ein segensreicher Ölfleck. I see, I see. Kommt da dieser? Nein, du musst erst sie ihren Scheiß hin da und dann kann ich so. Das ist ein Blödsinn. Ein wenig ein Krampf. Du, das meine ich, ist ein wenig ein Krampf. 800 Specksilber haben wir jetzt schon. Gehen wir da hinten? Nö. Gut, gehen wir weiter. Lehm kann man mal brauchen. Das war einmal geschmackig. Keine Töpfe mehr heut. Was schon wieder? Helikopter, Helikopter! Hinter dir, pass auf! Hinter dir! Wichser! Warum? Manchmal bleibt einfach meine Kamera stehen und ich kann mich nicht drehen. Hoppala. Kratos? Kratos! Kann ich da? Wart mal. Sindri, bist du das? Ja, ich muss mit Kratos sprechen. No, this is not how it works. Ob das jetzt a gute Idee war, weiß ich net. Kann natürlich die Viecher mit dem Scheiß da in die Luft sprengen, gell? Fallt mir grad so nebenbei ein. Fällt mir grad. Was is denn das gewesen? Nix. Nischt. Du musst mich Brocks Platz einnehmen lassen. Bringt dir das nix, gell? Er darf nicht mit der Dame sprechen. Auf keinen Fall. Nein, das ist mein letztes Wort. Aber, oh je. Es ist nicht seine Schuld, dass Atreus weggelaufen ist. Oder bist du nur Kannst das Hacke im Winkel schmeißen? Da, schon wieder. Bei denen Dinger. Du machst wieder deine Andeutungen. Ist der klügste lebende Mensch wirklich so blind? Die Riesen verbergen eine geheimnisvolle Gestalt, die das Schicksal von Ragnarok ändert. Net ins Feuer laufen, wir haben eh kein Leben mehr. Und du siehst den einzig logischen Kandidaten nicht. Abwarten und chillen. Der, der Kriege gegen Götter führte und gewann. Leben, sehr gut. Ich bin nicht Ihr Streiter. Ja, mit dem Bums. Tja, Legendary Kisten. Jeder darf seine eigene Meinung haben. Du die nimmi, Tant. Was haben wir da? Fimbulwinternebel, eine massive Eiswelle, die Frostschaden verursacht und Gegner ihren Weg einfriert. Oh. Oh, is das? Wart einmal. Oh! Jetzt sitzt er da genau davor. Wir haben ja immer noch keinen schweren Runenangriff. Das ist der erste. Nach wie viel Stund Playtime kriegt man die zweite Rune? Okay. Fimbulwinternebel. Nehmen wir. Was kostet der Bums zum Ausbauen? Halten zum Verbessern. Was tut denn das Ding? Erhöht Dauer, Schaden und Frost der Welle. Schauen wir uns mal das Video kurz an. Das ist aber eine mächtige und große Welle, hä? Sieht man noch, was das Schaden und Frost macht, hat aber auch 210 Sekunden Cooldown. Schwere Rune hast eh noch net und kostet auch nur Kratos XP. Ja, bauen wir zwei aus, was scheißegal ist. Die Frage ist, wie man den wieder hernimmt. Warte mal. Zwar, wenn ich, wo ist das Ding? Ach, ich muss equippen wahrscheinlich, ne? Einmal, im Amulett haben wir auch noch was net rein da. Mein Gott, wir spielen ja auf halb. Ich hab's doch equipped. Wie nemm ich das her, das Ding? Das hat so einen komischen Pfeil als Symbol. Müsste das nicht da. Warte mal. Ach, warte, muss ich das Haki wechseln wahrscheinlich. Ah, das heißt, ist mir wurscht jetzt, ob da ein Cooldown drauf ist. Das Ding ist mit RB. Ja, es dauert ziemlich lang. Ist aber auch eine krasse Ding. Geht das rundum oder geht das bloß nach vorn? Stufe 3. Sufr gleich machen. Dort sieht Blocken und den schweren Angriff. Blocken und schwerer Angriff. Ja, siehst du, steht eh dabei, wenn ich auf LB drücke. Glaubst du, dass ich mir irgendwann einmal merken kann? Ich bin PlayStation-Kind. L1, L2 war so viel einfacher gewesen wie RB, RT. Ist nur nach vorn. Okay. Akzeptiert. So, was haben wir jetzt da? Wo ein solches Zahnrad ist, ist normalerweise auch eine Kette. Dann bleibt's normal vereist, oder? Verwenden Sie Siegelpfeile bei Objekten, um die Dauer des Frosteffekts zu verlängern. Was? Jetzt tun wir erstmal das da, aber ist da was drin? Da ist was drin. Steinholz. Aber was genau bringt mir das? Jetzt sind da noch mehrere so Dinge irgendwo. Ach. Die Tore scheinen verbunden zu sein. Versuch mal, die Befestigung zu zerstören. Kann ich? Das wollt ich wissen. Jetzt muss ich natürlich warten, bis die Scheiße da herunter ist, oder? Kann ich das wieder auftauen? Nö. Kann ich wieder bei dir sein? So. Eins nach dem anderen. Hacke her. Runterziehen. Dämmerstein, das hilft uns. Ja, wieso, wie ich seh. Ist offen. Jetzt, wenn der Strahl blau wird. Ach du Scheiße. Kratos, alles in Ordnung? Wir sterben jetzt nicht bei dem fetten Vollidioten da! Möcht ich aber aa hoffen. Ah, erstmal das Joker-Grinsen ins Gesicht eingeschnitten. Tschüss dann. Das war aber ein ziemlich finsterer Grimm. Die Zwerge werden die Tunnel nicht so leicht zurückerlangen. Ein finsterer Grimm. Oh, ein wenig Leben. Wir müssen eines der Tore öffnen. But how? How do we open the door? I don't see a mechanic. Das vielleicht was mit Wasser zum tun oder so? Kann ich mich da irgendwo auffizieren? Na, diese Tröge kennen wir doch schon, stimmt's, Bruder? Da kann man das Wasser vereisen. Die Frage is, wo müssen wir's hin? Ich seh ja nicht, wo was fließt. Einfach mal random probieren, oder was? Mal so. Hä? Kann man das drehen? Scheint mir nicht so. So, der Bums lauft da in beide Richtungen, seh ich das richtig? Lauft er in die andere Richtung? Ja, das kann ja nicht sein, dass ich da jetzt umeinander raten muss, oder? So. Was passiert, wenn ich so? Nix. Los, nö. Wir werden es wahrscheinlich zu den Zahnradl führen müssen. Nehm ich mal an. Stopfen wir mal das ein. Oh, Mister Berry, das ist absolut richtig. Ja, das stimmt. Aber wie? Ich versteh halt nicht, welche Stellen. Ich seh ja nicht, wo das Wasser hierinnt. Kannst das Mittelteil nicht drehen? Das war jetzt auch meine Überlegung gewesen, aber da ist nirgendwo irgendwas zum Drehen. Ich seh ja keinen Schalter und nix. Weil, ah, warte mal. Warte mal, der Exodus hat eine gute Idee. Hat geklappt. Sollen wir? Da muss ich jetzt das erste Mal, so fair muss man auch sein, so gut wie's Spiel sein will, aber das ist ein Scheißrätsel. Sagen Sie mir, wieso soll denn da jetzt ein Wasser außertröpfeln? Weißt du, was passiert? Das Wasser tröpfelt links und rechts vom Zahnrad. Ja. Was ist denn da? Nein, es ist ein schlechtes Rätsel. Muss ich so sagen, tut mir leid. Hast du deshalb dieses Bündnis vorgeschlagen? Tut mir leid. Weil ich deine Armeen bei Ragnarök anführen soll? Das ist Tyrs Aufgabe, nicht meine. Es ist offensichtlich, dass Tyr kein Krieger mehr ist. Exodus, merci für den Tipp. Ich auch nicht. Dieses Leben ist Vergangenheit. Oh, da haben wir wieder so Kisten mit den drei Buchstaben, die haben wir auch schon lange nicht mehr aufgemacht. Ich glaub, da ist immer so Deine Wahl. Du weißt, wohin das führen könnte. Ich beschütze nur mein... Ich weiß. Ich weiß. Und wir beide wissen, wozu dich der Schutz deines Kindes bringen kann. Genau, toll. Komm ich net hin. Was, den müsst ma da hersetzen. Die scheiß Kugeln waren doch jetzt da net miteinander verbunden. Aber es hat funktioniert. Das heißt, en Buchstaben haben ma ausgeschalt. Das C und das N fehlt noch. Ich weiß schon, dass kein C und kein N is, aber ich hab im Fach Runenkunde hab ich net aufgepasst. Okay. Ich hab weder auf Start noch irgendwas gedruckt. Okay. Hinter dir! Vorsicht! Was ist denn hinter mir? Was ist hinter mir? Ist da noch irgendein Viech da? Was hat uns jetzt das gebracht, dass wir da rundum gegangen sind? Ich versteh nicht. Ich versteh nicht. Über dir, Vorsicht! Konzentrazioni. Bin mir nicht hundertprozentig sicher, was uns das jetzt bringt. Der Herr Nett hat telefonieren müssen. Mitten unterm Stream. So nicht. Sie gehörte zu den Jötnar. So nicht! Ich meinte nicht, dass sie groß wie ein Haus war. Ich weiß, dass nicht alle Riesen riesig sind. Ein Größenunterschied ist ja auch nicht weiter schlimm. Oder unterschiedlich viele Gliedmaßen. Nein, überhaupt nicht. Da haben wir was. Irgendwas haben wir da gefunden. Da kraxeln wir jetzt einmal auf und schauen mal, was passiert. Kann mir irgendjemand eine Prognose geben, wie lang der Abschnitt noch dauert? Ich weiß ja gar nicht, wo ich da überhaupt umeinander renn. So, wir können das andere Tor öffnen. Jetzt können wir das zweite Türl öffnen. Dreier-Bubbles machen, ja, hast eh schon, good job. Odin die Riesen seit Generationen bekämpft. Was, muss ich kurz dazu sagen, ich hab immer gemeint, es sind nur maximal drei solche lila Pfeile möglich. Also entweder ich blas eine Kugel zweimal auf, also hab ich drei Pfeile draußen, sobald ich dann die nächste Kugel mach, verschwindet die erste wieder. Das ist anscheinend ja nicht so. Zweimal. Bin ich verwirrt. Jetzt könntest du dazu Stunde locker! Aber jetzt, dann werden wir das halt nimmer. Glaubst du nicht, dass Dann werden wir das halt nimmer zu Gesicht bekommen, fürchte ich. Ganz zu wissen, was sie wollte. Da hab ich jetzt einfach Lust drauf gehabt, dass wir das Ding explodieren lassen. Ah, das andere Türl schauen wir uns noch. Ah, ja, die Türl schauen wir uns noch, wenn ich es jemals wieder finde. Zumindest. Könntest du vielleicht besser mit deinem Sohn reden. Ich habe keine Zweifel. So, das rinnt jetzt da rein und wir müssen es wo außerlassen? Da. Warum sollte sie es verlangen müssen? Sie sah dein Schicksal. Drei von Odins Sippe sind tot, weil sie dich auf diesen Weg brachte. Wieso kann ich das jetzt wieder nimmer? Meinst du, sie wusste nicht, was es hieß, dich nach Jötunheim zu schicken? Das ist reine Vermutung und ich glaube, es reicht jetzt auch, Hoheit. Wir bemühen uns hier schließlich alle, zusammenzuarbeiten, nicht wahr? Du hast recht. Das steht mir nicht zu. Ha! Danke für den Tipp, Bernie. Hab ich natürlich selber gewusst. Sicher, sicher. So. Aber da. Oh shit. Oh weia, da sind zwei. Und sie sind wütend. Sie sind wütend. Achtung, rechte Seite! Ich seh nicht, was du auf mich schießt, du Mistviech. Machen wir doch das einmal. Macht nix, haben wir den Stor. Macht nix, haben wir den Stor. Ja, dei Gekotze geht mir gar net auf den Sack. Mistviech. Ich box dir so lang in deinen hässlichen Ranzen und schneid dir deinen scheiß Schädel auseinander. So, wo ist jetzt der andere? Hinter mir, Vorsicht! Hinter mir, Vorsicht, du hast. Wo denn? Da ist er. Komm mal in den Block. Fast tot. Aber nur fast. Depf haben wir heut schon genug gehabt. Depf gibt's heut kein mehr. Schluss mit Depf jetzt einmal. Tja, wer braucht danach etwas frische Luft? Alle? Zeig auf Lohn. Wir sind nah. Ich kann es fühlen. Wunderbar. Was ist das da für ein blaues Loch? Was ist das? Weltenstaub? Was zur Hölle ist das denn? Da sonst noch irgendwas rausgefallen? Irgendwas hat gescheppert, ich hab's genau gehört. Spackensilber kannst du in den Arsch schieben, das braucht kein Mensch mehr. Irgendwo pfeift der Ratz im Käfig. Was haben wir jetzt da? Einfach aufheben. Oh ja. Nimm halt die explodierenden Fassel. Hör mal. Das Sinn machen. Ich wollte dich nicht provozieren oder deine Ehe anzweifeln. Ich glaube nur, dass dein Kopf dir etwas anderes sagt als dein Instinkt. Und davon verstehe ich einiges. Ja, ja, die Fassel stehen da nicht so gaudi, das habt ihr absolut richtig erkannt und ich war einfach bloß wieder mal zu faul zum Waffenwechseln. So ist's. Gell, ich wier mit dene scheiß Chaosklingen nicht warm. Kommt mir so vor, als daten die keinen Schaden machen. Wenn wir hier raus sind, aber muss ich wahrscheinlich einfach richtig hernehmen dann. Machen schon Schaden. Kiste, Kiste. Kiste, Kiste. Und zu benutzen. Kiste, Kiste. Kraxel, Kraxel. Da oben ist eine Dachluke. So. Zwei Cliffhanger-Stellen, nicht schlecht. So. 10 vor 12. Inzwischen sehe ich zu, was ich hier sonst noch erfahren kann. Für die Viecher sind Klingen besser. Vielleicht schicke ich ja obendrein noch ein paar Einherjer nach Valhalla. Wie ist denn er da aufgekommen? Tja, wieso haben wir nicht den Weg gegangen? Hey, da seid ihr! Wurde auch Zeit. Da waren wir doch schon mal, oder? Ich habe hier alles vorbereitet. So. Jetzt müssen wir nur noch zur Vogel! Volki! Den trifft man nie. Was ist denn das da? Was ist das? Ich will ja nichts überstürzen. Können wir hierhin später zurückkehren? Vertrau mir. Was ist denn da? Was gibt's denn da? Da waren wir doch schon mal. Da haben wir doch mit dem komischen Zugding dahergefahren, oder nicht? Vogel! Den erwisch ich nicht. Waren wir, glaub ich, beim ersten Mal schon zu blöd. Was kann man mit dem da tun? Ne, das auf alle Fälle nicht. Warum habe ich das Gefühl, dass du dahinter steckst? Was kann man da mit dir? Was kann man mit dem Ding da? Jetzt weiß ich, kann ich nicht den Vogel da jetzt einfach umeinander fliegen lassen. Wo ist er? Oh, knapp. Na, wo ist er? Nein, nein. Das wird jetzt lustig. So kann man im Stream auch Zeit schinden. Mir nichts passiert. Okay. Ich flieg im Kreis. Ni, ni, ni. Ja, freilich waren wir da schon mal. Ich erinnere mich an den Bums. Haben wir noch nicht die richtige Ausrüstung für das Ding? Na gut. Lass ich sein. Leben haben wir voll. Ja, da war ein Boss, also am Anfang hat das nur als Boss gegolten, da haben wir irgend so ein Echsenviech erschlagen. Mal sehen, was du findest. Weiß ich noch. Warte, oh, da hammer was. Warte mal, in den Fenster. Versuch mal, deine Hand da reinzustecken. Mater mea! Das war ein Witz, du Hohlkörper. A Dryade! Oh, die hat 11 dazu. Boah, die kann aushauen hint! Block halt efter, du Idiot! Ja, Alter, ich hab Ausweicherdruck, wieso rührt er sich net? Okay, ich hab gesagt, keine Depf mehr! Gut, dann soll das unsere letzte Gegnerin für heut sein. Von 37 auf 44, Bruder. Die Quote war echt noch nie so schlecht. Schon lang nimmer. So. Gute Frau. Hey, Handfresse! Rechte Seite, Bruder! Hinter dir! Ich hab wieder auf Ausweicherdruck. Jetzt flipp ich halt am Klaus. Bruder, jetzt is dann gleich so weit, dass ich's auf den Controller schieb. Hinter dir, Vorsicht! Ja, ja, ich sammel das Lema jetzt. Chill mal, du. Schmeiß mal irgendwie Granaten auf die oder so. So, jetzt halt. Wie sollst das blocken, du Best? Ich schwör das bei Gott, ich weiß nicht, wie oft. Mir werd dann gleich richtig grantig wegen die Scheiße, wenn ich irgendwas. Bruder, nein! Möchtst mich du verarschen? Das Bier geht dann gleich ab. Hey! Was ein nerviger Scheißgegner! Willkommen! Das war ein Witz, du Hohlkörper! Bitte aufhören! Ah, es funktioniert nicht! Hinter dir! Na los! Es geht nicht! Hinter dir! Ja, wow, dann bin ich von hinten erschlagen. Hey, das ist wieder für eine super geistreiche Aussage. Wollte mir gedacht, dass ich Spezialangriff hab. Das war ein Witz, du Hohlkörper. Hey, ich rufe alle Schlammschwänze! Unblockbar, der scheiß Aushauer. Achtung, hinter dir! Komm schon! Hinter dir! Oh, den hab ich bis hierher gespürt. Warum haut's da jetzt mir nochmal zu? Du Fotze! Jetzt lass ich mich ein. Ja, spätestens jetzt darf jeder gesehen haben, dass ich das scheiß Schädel abgehaut hab. Bruder, nein! So, jetzt bin ich richtig lästig, gell? Hey, versuch mal, deine Hand da reinzustecken. Matermin! Das war ein Witz, du Hund. Fick dich doch dann! Was muss denn das Arschloch da jedes Mal mit dem scheiß Speer rauskommen? Hä? Lass es einfach nicht. Rechte Seite, Kratos! So ein Mist. Hat's dich erwischt? So, jetzt hammer, ohne Scheiß, jetzt fliegt er gleich. Jetzt fliegt er gleich und das Spiel wird deinstalliert. Jetzt fliegt er gleich und das Spiel wird deinstalliert. Hey, versuch mal, deine Hand da reinzustecken. Matermine! Das war ein Witz, du Hundsmörder. Na los! Ja, weil du, dumme Fotze, nicht geblockt werden kannst! Ach so, fährst an mir vorbei, freilich fährst an mir vorbei, warum nicht? Hey, ich rufe alle Schlappschwänze! Achtung, hinter dir! Ja, is recht, Alter. So, gib Leben. Ja, leck, is das ein nerviger Drecksgegner. Komm. So. Jetzt gierig, selber schuld. Nein! Ist in Ordnung, Kratos? Alter, ich hab doch blockt, Mann! Ich seh doch, dass das Scheitel um is! Hey, versuch mal, deine Hand da reinzustecken. Mister Cool Monster, halt dein Maul, das interessiert en Scheißdreck. Was genau soll denn das bringen? Oh, wow, schau hin! Toller Cooldown, macht richtig viel Schaden, richtig stark. Alle Schlappschwänze! Hinter dir! Wow, tolle Geschichte! Vorsicht, links! Ich seh's. Vorsicht, rechts! Ja, schöne Bescherung. Letzter Versuch, dann hab ich keinen Bock mehr. Die scheiß Runenangriffe machen genauso viel Schaden wie normale Angriffe. Bloß, dass ich ewig lang in einer verzögerten Animation drin steck, aus der ich nicht rauskomm. Seh ich absolut keinen Sinn drin, die gegen so einen Boss herzunehmen. Das war ein Witz, du Hohlkörper. Kann meine Kombos nicht machen, weil sie sofort wieder zuhaut. Hey, ich rufe alle Schlappschwänze! Von rechts! Mein Gott, Alter. Hinter dir! Was müssen auch diese kleinen Scheißfotzen da dabei haben? Hä? Weil's sie noch nicht gelangt? Kratos, steh auf! Kratos! Vergiss es! Keine Lust mehr! Keine Lust mehr. From Software lässt grüßen. Ja, im From Software san Gegner aber normalerweise net unfair. So, speichern mer mal nochmal schnell. Keine Lust mehr. Sowas is einfach nur nervig. Nur. Und sonst genau gar nichts. Sag ich dir freiwillig, wie es is. Und wer mir jetzt im Chat lang auf den Sack geht, fliegt sofort. Auf der Stelle. Is einfach nur nerviger, unfairer Scheißdreck. Und sonst gar nichts. Na, die Zusammenfassung schauen wir uns jetzt nicht an. Die Mutter des Jungen ist tot. Du musst den aa jetzt net machen für Story, was? Weiß ich net. Du galte Vieh. Schnauze voll, Punkt 12 Schluss. Han es also die neuen Walküren? Han Dryaden die neue Walküren, kann es sei? Ach, Mister Krümelmonster, nerv mich net. Die macht dich zum Moderator. Kennst dich gar nimmer aus. Tschüss. So, 0 Uhr, Feierabend. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es war mir am Schluss aus jetzt kein Fest. Sowas nervt mich, sowas macht mich richtig grantig, weil's einfach nur unfair is. Das einfach nur unfaire Scheiße is. Und dann kommen natürlich die Backseat-Gamer wieder aus ihrem Scheißloch gekrochen und schmatzen gescheit daher, weil die Runenscheiße irgendwas bringt. Macht genauso viel Schaden wie ein normaler Angriff. Bloß, dass du ewig in einer Animation drin stehst, wo du dich noch mehr verdreschen kann. Außerdem macht die gefühlt extrem viel mehr Schaden als andere. Zwei Hits und ich bin tot. Das heißt, du irgendeine Scheiße von Runenangriff, du Vogel, du Fotzengrober. So! Was tun wir jetzt? Wer is denn noch da? Is überhaupt noch irgendjemand da? Das war mir ein Fest. Gehört auch mal wieder dazu. Sauberer, realer Rage. Abgrundtiefer Hass. Das Viech is optional. Ja, dem hau ich schon aufs Maul offstream. Kannst du mal Gift drauf nehmen. Langsam wärst du unterlevelt. Kann ich net, weiß ich net, kann ich net einschätzen. Es gibt immer nur die kleinen Pimmelviecher, die kennen genau gar nix. Und dann, na gut, das is jetzt auch der erste Gegner, der mit dem hier so fuchst da, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Mister André! Aber der Bürger, mir hat's brennt und leider war damals nix mehr zu retten. Was? Auch der Vollbier-Squad-Helm net. Gibt's da noch einen? War mein Lieblingscap. Leider nicht mehr. Ach komm, Alter, was ist denn mit dir? Was ist denn mit dir? Was hab ich zum Superchat gesagt? Armin! Was machst du denn? Was machst denn du? Fünf Bier intus, aber bin noch da. Hockt sich vor Couch, gondelt sich fünf Halbe in Fotzen und schaut mir am Schluss aus jetzt noch 10 Mal beim Sterben zu. Armin! Ich bin in Bannlaune. Don't reiz me. Armin, merci dir. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll, das ist maßlos übertrieben, was du da heut betrieben hast. Bitte Piano, please. Es ist sauber znarisch. Danke dir. Kuss auf die Nuss natürlich. Natürlich freut mich das, aber bitte, Phase 1, wahrscheinlich hast du nicht die Möglichkeit, wenn das unbedingt sein muss, nimm den Donation-Link in der Beschreibung und net den Superchat. Warum? Erklär ich gerne einem jeden, der eskaliert, dessen Name ich mit solchen Zahlen noch nicht in Verbindung gelesen hab. Vielen herzlichen Dank natürlich. Aber muss dazu sagen, warum sage ich das mit dem Donation-Link und mit dem YouTube-Link? YouTube zwackt sich da einen riesengroßen Teil davon ab. Ja, es nimmt sich nicht viel im Vergleich zum Donation-Link da unten, aber bei so großen Beträgen spürt man's doch ein wenig. So ist das nicht. Google bedankt sich für die 50-Euro-Spende. So ungefähr. Dafür ist, was das betrifft, mit der Steuernbezahlerei drauf und so weiter, ein bissel anders. Aber das hat der Träger schon verzählt. Und ist ausgelacht worden dafür, obwohl er recht hat. Das ist eh das Allerlustigste. Aber gut. Das ist das auch noch im Normal zusammenbringen. Was? Dass ich das auch noch im Normal zusammenbring. Weiß ich nicht, und dann denk ich mir, Komma, dass ich das auch noch normal, weiß jetzt nicht, um was das gegangen ist. Exodus schreibt, ja, die Runentrunen musst mal offstream nachziehen. Da kriegst mehr Leben, mit dem Unterlevelt hat er, glaub ich, recht. Es fühlt sich auch so ein bissel an. Also da jetzt bei der Dryade fühlt es sich Vollgas so. Also Vollgas, ich halt zwei Hits aus und bin tot, das war bis jetzt noch bei keinem Boss so. Vor allem ist God of War auch nicht wirklich dafür bekannt, dass siene bockschwaren Bosse drin sind. Ich glaube, es ist einfach auch nicht bekannt dafür, außer bei den Walküren, ja. Aber die haben ja auch rein optional und die haben ja auch bewusst so brachial schwer, was in Ordnung ist. Aber net mittendrin irgend so a Random Boss, außer des sin die neie Walküren, die Dryaden-Typen, dann sag ich nix. Nein, nein, nein. Also ja, wie ich's grad gesagt hab, ja, die Walküren, ja, aber sonst im Spiel nix. Die Bosse, die Abschnittsbosse sin net wirklich schwierig. Und so Zwischenbosse sin in der Regel jetzt bis jetzt aa net wirklich schwierig gewesen. Maximal a, zwo Mal, dann hast die Mechaniken heraus, aber bei ihrer, keine Ahnung, da funktioniert das Blocken funktioniert net. Ausweichen hat, glaub ich, jetzt fünfmal net funktioniert. Entweder is ohne Scheiß mein Controller hin. War irgendwas sehr seltsam jetzt da grad mit, auf einmal druckt er auf Startplatz und Scheiß, obwohl ich den Controller net einmal gescheit in de Händ gehabt hab, aber gut. Der Herr Spreiter schreibt: Magst das mal bitte erklären, was du meintest, der Unterschied mit den Spendenlinks beziehungsweise was sich YouTube sich zwickt? Es ist ja ganz normal, wenn, also jetzt pass auf, der Spendenlink da unten is, der geht über Streamlabs. Das ist ein Anbieter, ich glaub, da ist fast jeder Streamer. Entweder TipeeeStream oder Streamlabs und so weiter. Und die stellen diese Alerts zur Verfügung. Ja? Und YouTube macht's genauso wie Twitch. Die haben ja ein eigenes Spendensystem. Ich glaub, bei Twitch ist es sowas wie mit Bits und et cetera und so fort. Und da haben sie halt, du kannst Sticker senden und so weiter. Im Prinzip ist alles Geld, ist ja wurscht. Und selbstverständlich, der YouTube Superchat, da krieg ich natürlich was davon. Ich weiß allerdings nicht hundertprozentig auswendig und genau, wie viel jetzt zum Beispiel YouTube von dem Hunderter da zwickt. Aber, ich sag's freiweg, wie's is, es sind ungefähr 30 Prozent. Ich glaub, oder 35 Prozent. Kann man sicher auch irgendwo nachlesen, wie viel das is. Und das sag ich nicht deswegen, damit ich noch mehr Geld krieg. Natürlich sag ich das auch aus dem Grund, weil irgendwo, glaub ich, ist an Armin seine Intention auch, hey, weißt du was? Ich bin so vollgasnarrisch, da hast en Hunderter oder noch mehr, dann möcht ich, dass du das kriegst und nicht scheiß Google. Ist aber auch nur klar, dass sich YouTube da was abzwickt, ist ja auch ihr Dienst. Ja, das mit den Alerts, dann wird das da im Chat wird's angezeigt bei euch, also im nativen Chat, ich glaub, also da im Chat, glaub ich, wird's nimmer angezeigt, weil das leider nicht mehr funktioniert, und so weiter und so fort. Und der PayPal-Link da unten, beziehungsweise der Streamlabs-Link da unten, der ist einfach direkt mit mir verbunden im Prinzip und die zwackern sich gar nix. Das heißt, das Einzige, was da auf der Strecke bleibt, ist die PayPal-Gebühren, die jeder kennt. Weiß ich auch nicht mal, wie hoch das die sind. Ich glaub, irgendwas mit 30 oder 40 Cent plus 2 oder 3 Prozent vom Spendenbetrag. Den behält sich PayPal, ist ganz normal, wie Bankgebühren oder sonst irgendwas. Und der Rest ist bei mir. Nächster Unterschied ist, das ist sofort bei mir. YouTube, weiß auch jeder, zahlt zum Beispiel an Januar jetzt, ja, und zwar alles, Werbeeinnahmen von Videos, Donations über den Superchat-Link, et cetera, et cetera. Werbeeinnahmen von Videos, das nicht viel sein, das war noch nie viel bei mir, auch wie ich noch regelmäßig Videos gemacht hab. Zahlt YouTube an Januar zum Beispiel im nächsten Monat so um den 20., 21., 22. Februar aus. Ja, also im Prinzip, wenn du mir am 1. Januar was spendest, krieg ich das erst 7 Wochen später. So ungefähr. Der Hen fragt: Warum machst du kein Twitch mehr? Ganz ehrlich, weil Twitch die letzte Scheißdrecksplattform ist. Das ist mal das Erste. Zweitens, ich hab früher, das kann man mittlerweile früher sagen, ich glaub nicht, wie lang machen wir das jetzt da? Seit 1,5 Jahren bin ich nicht mehr bei Twitch. Früher hab ich simultan gestreamt. Das bedeutet, da ist einfach der Stream gleichzeitig auf Twitch und auf YouTube gelaufen. Das war alles nie ein Problem. Es hat da an der Seite, der Chat hat schon immer genauso ausgeschaut und da war halt einfach YouTube und Twitch miteinander gemischt. Und das ist mittlerweile verboten. Du darfst simultan streamen, aber du darfst, ja, Twitch umschreibt es in seine behinderten AGBs, umschreibt es so ein bissel. Kommt beim Dono-Link die Nachricht im Chat? Ah, ja, natürlich. Meinst du jetzt in dem Chat da? Es kommt da her vorn, das, was da immer auffahrt. Kommt bei beiden. Das kommt beim Superchat auf und das kommt beim, jetzt pass auf, der 5 Promille Zündapp-Mann. Tust lieber wieder Burger grillen, da haut dir wenigstens keiner aufs Maul. Noch nicht zumindest. Die scheiß Dryade, die fickt mir schon, also so ist es nicht. Kommt, vielleicht lässt da ein bissel Konzentration nach 4 Stunden, das kann natürlich auch sein. Ah, die kriegen wir schon. Den komischen Feierteufel, da hab ich eigentlich das erste Mal zum Zweifeln gesagt, Alter, den schaffen wir nie. So behindert, der schlagt mir da noch vier Striche. Ja, sauber runtergespielt, dann geht's schon. So, jetzt pass Obacht. Unterschied. Jetzt pass Obacht, jetzt blenden wir noch mal einen Armin rein. Der Armin mit dem YouTube-Superchat, der erscheint da bei euch im Chat daneben mit dann oben mit dem roten Balken. Ja, ist der einzige Unterschied. Ansonsten, Vader, pass auf, retriggern, das ist nicht noch mehr unten, zack, Vader da einer. Das passiert natürlich mit dem anderen Link genauso. Bloß, dass er nicht da als grauer, blauer, grüner Kasten im Chat aufploppt. Das ist alles. Ist das einigermaßen akkurat erklärt gewesen? Glaube schon. Ja, und Twitch hat einfach scheißbehinderte Regelungen. Da darfst dann keine Alerts von YouTube mehr im Chat zeigen, also da herin zeigen. Ich darf keine Mitgliedschaften, also keine Subscription-Alerts mehr zeigen. Und ich darf einen YouTube-Chat nicht mit dem Twitch-Chat vermischen. Also absolute Behindertenregelung. Und darum hab ich damals gesagt, weißt du was, Twitch, du kannst mich am Arsch lecken. Dein Zwang mit 1080p und mit 6000 kbps Qualität streamen ist sowieso für den Arsch. Ich erinnere da jeden gerne mal an DayZ-Zeiten nochmal damals. Du schaust in so ein, ja, zum Beispiel in einem Wald ein, wo viel Details sind, da schaust du einmal rundum, das ist ein einziger verschwommener Batzen. Und auf YouTube kann ich halt doch mit 1440p reinstreamen und mit über 24.000 kbps. Und dementsprechend besser ist das Bildl. Abgesehen, hat Twitch 60 FPS gehabt? Das weiß ich nicht mehr, aber ich glaub schon. Und das Ganze da herin in Ding. Qualität ist besser. Viele Leute sagen, oh, der Chat in Twitch ist besser. Sag ich, wo? Wo? Wo ist der Chat in Twitch besser? Weil der einzige Scheiß am YouTube-Chat ist, dass ihr meistens so 10 Sekunden verzögert seid. Das ist bei Twitch besser. Das muss mir einer lassen. Ansonsten, fuck you, Twitch. Solang diese Regelungen sind, seht ihr mich nie wieder. Und dann muss man auch noch mal dazu sagen, selbst wenn sie die Regeln lockern, ich weiß nicht, ob ich nochmal zurück zu Twitch und YouTube hin und her geh. Twitch hat die besseren Emotes. Für die Nicht-Subscriber, ja, das ist richtig. Aber ansonsten, ein Chat ist ein Chat, fertig. Weiß jetzt auch nicht. Doppelpunkt, Sprengi, Doppelpunkt. Der Mr. L schreibt, Runenangriffe sind bloß OP, wenn man die passende Rüstung, Amulette und so weiter equipt, dann machen sie richtig Schaden. Das ist absolut richtig, mit sowas verpimmel ich aber die Zeit im Stream nicht, das mache ich meistens offstream. Ich hab vorher schon einmal gemeint, ich hab das Schädel ausgerüstet, das war schon mal ein Fortschritt gewesen. Ah, ein größeres Zeitfenster für die Paraden, dann ist ihr Scheiße da mit dem Scheißspeer und so weiter auch leichter zum Blocken, das ist einmal das Erste. Zweitens, sie ist vergiftet, drittens, sie kassiert 40 Prozent mehr Schaden. Ja, haben wir schon mal, das ist schon mal ganz eine andere Welt. Und dann gehört sich da einmal nachgeschaut, was man mit den Amulettdingern macht, da kann man mit Sicherheit einiges rausholen und so weiter und so fort. Aber da befasse ich mich offstream damit, sag ich dir, was ist. Kann ich da nochmal aus der Dryaden-Arena, kann ich da nochmal rausgehen? Bevor ich die aufmach? Mit Sicherheit. Ich mein, das war ein bisschen sehr festgefahren, wenn ich jetzt da drin bin und schaff den Boss nicht. Weil ich ein bisschen underlevelt bin und möcht mich umgehen oder so. Naja, werden wir schon hinkriegen. Der Mr. From Bavaria schreibt, ging dir nicht was von Geld ab? Was? Wie meinst, Mr. From Bavaria? Sind Hidden Bosse und Weltenrisse ist Endgame-Zeug. Wo? Ich denk mir immer, irgendein Asiate schafft das auch, und zwar in Hardcore und blind First Try. Dann kann ich das auf der mittleren Schwierigkeitsstufe auch nach 20 Mal sterben schaffen. Das hab ich vorhin gemeint. In der Regel hab ich kein Problem damit, wenn ein Boss richtig schwierig ist. Ich mein, ich liebe Dark Souls, ich liebe Sekiro, ich liebe Elden Ring und die ganze Scheiße rundrum. Und da haben die Bosse auch so brachial schwer, dass manchmal wirklich zum Verzweifeln ist. Aber mich nervt einfach dann, wenn da einfach manch unfaire Mechanik drin ist. Das ist einfach schlechtes, behindertes Game Design. Das ist alles. Das sieht manch Backseat-Gamer herin mit Sicherheit anders. Das ist mir schon klar. Und diejenigen haben das wahrscheinlich auch auf zweimal gemacht. Aufs zweite Mal ist der gelegen, ist ja klar. Da machen wir ein paar Runenangriffe und Spezialfertigkeiten und dann haben wir's geschafft. Mega! Ich find dei Wulbul-Tasse mega geil. Hab die mir bestellt gehabt, absolut zufrieden. Ja, nett! Das ist aber nett! Wie sagt der Held der Steine, alles schmeckt besser aus der Vollbier-Squad-Tasse. Ganz besonders der Klosterfrau Melissengeist. Ja, mit dem kannst du, tut das Kreuz weh, kannst du einschmieren, tut das Kreuz weh, kannst du saufen, tut das Kreuz weh, kannst baden drin. Ne? Glaub, der Bavaria meint, ob's das gscheit merkst vom Geld her, seit's nimmer auf Twitch. Na, es hat sich nix geändert. Also es hat sich in der Streamerei, glaub ich, nichts. Es hat sich, glaub ich, Hat sich irgendwas geändert? Na. Ich sag's freiwillig, wie es is, ich hab die Angst, ich mein, ich hab natürlich auch eine kleine Followerschaft auf Twitch gehabt, ich glaub über 20.000. Und auch immer dann so 300, 400 Leute auf Twitch und so 1000, 1200 auf YouTube. So in die Primetimes, ja, wenn grad neue Spiele kämen oder wenn was Besonderes war oder sonst was. An einem Freitag wie heute ist es natürlich anders, das ist aber auch gewusst und das ist auch völlig wurscht. Der Hardcore-Squad schaut bis zum Schluss, das weiß ich ja. Und ansonsten hat sich nix geändert. Wieder. Was meinst du, dass ich weniger verdien da drin? Na. Das hat sich gar nix geändert. Dennoch, trotzdem, wo ich ein bissel Angst gehabt hab, ist, wie wir Twitch aufgehört haben. Jetzt gibt's nur noch YouTube. Es ist YouTube nicht so wirklich bekannt dafür, dass man da nach Streams sucht. Das heißt, wie ich parallel dazu auch langsam aufgehört hab, regelmäßig die alten Videos zu machen, die Formate aufzunehmen, weil ich halt einfach keinen Bock mehr hab, haben wir oft genug schon drüber geredet, da brauch ich jetzt, glaub ich, nimmer lang umeinander erklären, warum da nur noch ganz furchtbar selten irgendwas kommt. Dass ich mir halt gedacht hab, ja, da kann ich jetzt drauf warten, bis der Kanal stirbt. Weil der Stream keine neuen Leute in diese Community bringt. Und wenn, dann so wenig, dass, es ist ja immer ein Kommen und Gehen. Ja, jemand findet es geil, schaut eine Zeit zu, irgendwann hast du abgeschaut, dann schaut er nimmer regelmäßig zu, kommt vielleicht irgendwann wieder, kommt vielleicht aber auch nimmer. Und das ist ganz normal, glaub ich. Und damit es halt sich die Waage hält, müssen halt irgendwie immer ein paar neue Leute in die Community reinkommen. Aber das passiert mit Streams nicht. Ist weder auf Twitch noch auf YouTube. Aber auf Twitch immer noch mehr als auf YouTube. Weil Twitch halt einfach nur mal bekannt ist dafür zum Streamen und da stöbert man vielleicht auch mal und dann stolpert vielleicht einmal irgendjemand einer und: „Hey, was ist denn das?“ Und bleibt dann hängen. Das passiert auf Twitch viel, viel öfter als auf YouTube. Hab ich zumindest den Eindruck. Ist natürlich jetzt gerade ein Scheißmoment, wo ich das erzähle, weil vorher hat der DJ irgendwas, keine Ahnung, hat er geschrieben: „Ey, was ist das? Geil, bleib ich gleich mal da, Abo.“ Jetzt, aber es kommt selten vor, ich meine, das seht ihr ja selber, es schreibt im Chat keine Sau. Und es ist seit über einem Jahr, wir machen jetzt, pass auf, lass mich überlegen, zwei Schritte waren dafür verantwortlich. Also der Twitch-Cancel-Schritt hat damit, glaub ich, nichts zu tun. Aber wie wir angefangen haben, ja, mehr oder weniger offiziell zum sagen, es kommen nimmer so viele Videos, ich glaub, das war wurscht, weil das kriegt sowieso, wer einen Stream nicht anschaut, kriegt das nicht mit. Und dann haben wir irgendwann angefangen, dass ich meine Streams nicht mehr auf nicht gelistet stelle, sondern auf direkt online. Ja? Und dann wird das in die Abo-Boxen geschwappt und so weiter und so fort. Und seit wir das tun, seit wann ist das so? Ich glaub, seit Oktober vor einem Jahr. Sagen wir so ein Viertel, eineinhalb Jahre ungefähr. Und seitdem, jedes Mal, wenn ein Stream vorbei ist, verliere ich ungefähr fünf bis 10 Abos. Und kriege aber keine dazu. Also das ist schon seit über einem Jahr so. Seitdem, ich weiß nicht, wann wir das letzte Mal Plus gemacht haben. Ich glaub, ab und zu einmal, wenn mal ein Short da ist, der über 50.000 Aufrufe hat und so weiter, dann kommen ein paar und dann kann ich jeden Tag wieder zuschauen. Im Schnitt verlieren wir im Monat 100 Leute, 100 Abos. Deswegen hab ich letztes Mal übrigens einmal gesagt, so, natürlich hat es dem Kanal geschadet, wenn man so diese Zahlen anschaut. Ja? Und früher oder später, dauert's ein Jahr, dauert's 10, dauert's 20, was weiß ich, aber früher oder später werden wir nicht größer, sondern eher kleiner. So meine ich das damit. Nach wie vor hat sich aber ansonsten überhaupt nichts da. Ne? Kommt aufs Spiel natürlich ganz krass an, ob wir jetzt halt 1500 Leute sind oder 500. Und was für ein Tag natürlich. Ja, die meisten, viele haben einen Freitag überhaupt gar nicht auf dem Schirm. Die wissen das wahrscheinlich auch gar nicht. Es sind nicht alle im Discord drin und kriegen die Ankündigungen mit und so weiter und so fort. Die Spreu vom Weizen, ihr wisst ja, ja, genau, um das geht's. Dann aber schau doch in den Chat rein, der ist fast nur noch grün. Eigentlich ist er nur noch grün, außer der Bernie. Was ist da los, Bernie? Wie fühlt man sich so als Nicht-Grüner? Das musst du ja eigentlich sagen, politisch gesehen verdammt gut. Aber, nee, nix aber. Nee, da bin ich ja, das ist ja auch nichts Schlimmes. Das ist halt so. Ich meine, es ist, was es ist. Wenn ich da dran was ändern wollen würde, müsste ich in irgendeiner Form anfangen mit Videos. Anders kriegst du auf YouTube keine Reichweite. Shorts oder Videos. Ist so mein YouTube-Tipp für alle. Wer Streamer werden will, fang net einfach an zum Streamen, weil du irgendwo in der Masse untergehst, vor allem am Anfang, wenn du keine Zuschauer hast, also sprichwörtlich null. Da ist es ganz schwierig zum Lernen, wie man mit dem Chat interagiert. Es wird dann langsam, wenn du mal einen Zuschauer hast, vielleicht bleibt er mal hängen und er kommt immer wieder und dann gewohnst du dich dran. Aber wenn du net der neie Dr. Disrespect bist oder sonst irgendjemand aus dieser Klasse, dann wirst du die 10 Viewer und mehr nie überschreiten, glaub ich. Da musst so outstanding, lustig oder talentiert oder irgendwas sei, dass du die 5 bis 10 Zuschauerhürde durchbrichst. Und es geht nur mit Videos. Ja, du baust deine Video-Community auf und so weiter und versuchst, die dann in deine Streams zu bringen. So hab ich auch gemacht. Net mit Absicht. Das ist bei mir einfach, ja, scheiße, jetzt hab ich gar keine Zeit zu, wie machen wir Streams, das hast du ja schon einmal da. Das ist eigentlich ganz lustig, bumm, 1000 Leute rein, okay, das ist die geilste Scheiße ever, da hören wir nie wieder auf damit. Der Birdlike ist überdurchschnittlich lustig. Da haben wir schon das erste Problem, Leute, die das von sich selbst behaupten, sind's meistens net. Mister Jesus! Gleich mal ausprobieren. Take my money! What? Ne. Ja, das ist klar, dass wenn ich das in aller Ausführlichkeit da umeinander erkläre, natürlich, wie das mit den Donations und so weiter funktioniert. Ich meine, ich hab da schon immer offen drüber geredet, aber da kann ja theoretisch auch jeder nachlesen, was sich YouTube da abzwackt. Das erfind ich ja net einfach nur. Und was ich ziemlich lustig gefunden habe, ist die ganze Drachenlord-Hater-Gang, die es damals gegeben hat. Der hat irgendwann, natürlich, ich meine, er hat ja keine, er ist halt auch dumm einfach. Ich kann schon verstehen, er ist jetzt zu blöd, sich zu äußern, aber wahrscheinlich hat er wirklich einen Steuerberater gehabt, der ihm gesagt hat, die Einnahmen aus YouTube, die gängen über Irland und USA. Und einen sehr großen Teil der Steuern aus diesen Einnahmen werden bereits in den USA abgeführt, die muss ich dann da nimmer zahlen. Das heißt aber net, dass ich da keine Einkommensteuer und so Geschichten da dafür zahlen muss. Das versteht ein Träger natürlich nicht und der sagt halt dann so einen Dummschiss wie, ich zahl meine Steuern schon in den USA, ich brauch hier nix bezahlen. Aber die noch viel dümmere Hater-Gang, die einfach denkt, der meint, ich muss keine Steuern zahlen, die einfach fast noch dümmer ist. Nicht in allem, aber in dem Punkt ja. Da hab ich eigentlich schon lachen müssen. Jetzt kriegt er auch noch sein Fett weg. Wer? Da bin ich bei der Walkürie fast durchdreht. Was? Ja klar, da hab ich auch am PC Probleme bei God of War 4, aber bei God of War 5 bei der PS5 nimmer, weil mein PC nimmer wettbewerbsfähig ist. Und der PC-Xbox-Controller schon veraltet. Ja, mir tut er mein Daumerling weh. Ich druck auf dem Gamepad da umeinander. Der Bum, nein, Bumsti. Wir machen schon einen Trägersepp, oder? Der Lard. Und dann passt's. Der Niemeyer schreibt, mir hast vor 3 Monat wieder gewonnen. Herr Niedermeyer, Herr Niemeyer, nicht Niedermeyer, Herr Niemeyer, mit was? Vor 3 Monaten, was war vor 3 Monaten? Kann's der Horror-Oktober gewesen sein, so, hm? Und ja, Dezember, November, ja, so Horror-Oktober. Gut, dass ich blau bin. Merkt keiner, dass ich nicht grün bin. Ich hab mir vor lauter Hass vorher braun ins Hoserl gemacht. Also irgendwo, das ist, wenn man grün und blau mischt, kommt braun raus. Also an diese 4 Stunden Sonderstream könnte ich mich glatt gewöhnen. Herr Wulfric! Dauert auch nicht mehr lang. Geht auch nicht mehr lang dahin. Wann ist denn Zeitumstellung? Das ist sowieso, in der Winterzeit machen wir das, in der Sommerzeit eher weniger, kommt mit Sicherheit auch mal vor, aber da kündige ich es nicht an, da kommt's dann einfach spontan. Wahrscheinlich eher, da ist dann Montag, Mittwoch fest. Warte mal, Zeitumstellung 2025 am 30. März, das heißt, wir haben nur noch 2 Monate. Und ab April ist wieder Montag, Mittwoch und dann schauen wir mal. Für vierstündige Streams bin ich langsam zu alt. Sprengi. Darf's nicht sagen, aber. Und deswegen ist gut, dass ich mich nie dazu entschieden hab, hier Fulltime-Streamer zu machen. War die beste Entscheidung jemals. Und ich glaub, für alle Beteiligten. Sonst wären wir jetzt grad alle schon lang nimmer da. Bin ich mir sicher. Weil ich hätt vor 3 Jahren schon abgebogen. Ich hätt vor 4 Jahren schon abgebogen. Bin ich mir sicher. Hat der Vergangenheitsbieger gut gemacht. Hat er wirklich. Da bin ich richtig stolz auf ihn. Ich bin auch auf den Vergangenheitsbieger sehr stolz, der wirklich der letzten, fast auf den Tag genau 6 Jahr, wo wir jetzt die regelmäßigen Streams machen, dass ich nie nochmal drüber nachgedacht habe, natürlich, aber dass ich nie gesagt hab, weißt du was, das probieren wir jetzt einfach. Ich geb mir nicht mal einen Monat, Alter. Rast ich aus. Mach ich mir mein Lieblingshobby auch noch kaputt. Wie war's denn das? Leck mir am Arsch. Aber, und das ist ungelogen, hab ich jetzt schon ein paar Mal gesagt, in meinem Hinterkopf schwirrt eine Videoidee rum, die jetzt auch gar nicht, die ist sehr altbacken, was heißt altbacken, die ist sehr oldschoolig, was diesen Kanal betrifft. Das hätte eigentlich besser in die damalige Zeit gepasst und ob das eine gute Idee ist, da damit daherzukommen, das weiß ich noch nicht. Aber irgendwie stickt's mir. Oder ich hätte halt einfach Lust drauf. Und es läuft hier schon die ganze Zeit so, wie ist mein Ding? So, ich mach nur, auf was ich Bock hab. Deswegen hab ich auch mit den alten Videos da so aufgehört. Eventuell, schauen wir mal. Was ist, sag ich euch natürlich nicht. Da kommt's auch nicht drauf, bin ich mir ziemlich sicher. Hast jetzt den normalen Donation-Button gefunden, ja. Hab gehört, ich soll da spenden. Stop it. Im Übrigen, da hab nicht nur ich was davon, wenn's das da benutzt. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, Mister Plachi, was ist Palchi oder Plachi? Ich sag einfach Armin. Armin ohne Tabakpflanze. Das ist wichtig. Wir haben nur einen Armin, der hat eine Tabakpflanze. Die grüße ich regelmäßig. Reagier ich mal nicht, wie soll ich denn sagen, nach ihrem Wunsch. Oder ich sag jetzt mal, wenn's die unendlich schlechte Idee gehabt hättest, dass mir vorher in meinem ernsthaften, richtigen Grant-Rage, egal was mir da herspendst, und ich hätt di wahrscheinlich angemault, dann hast die Möglichkeit, da das zurückzuziehen. Das ist zwar unter aller Kanone, es ist auch noch nie vorgekommen, sag ich ganz ehrlich. Es ist vorgekommen, wenn ich ihm sag, so, und jetzt ziehst du es zurück und kaufst dir was im Shop. Das haben wir ja da ab und zu gemacht und manch einer tut das dann auch, aber auch ganz extrem selten. Dann kannst du das natürlich da über PayPal tun. Bei YouTube, glaub ich, kriegst du es nicht mehr. Weiß nicht, ob wir so einen Fall schon mal gehabt haben. Ich glaub schon, jemand hat das mal probiert dann, aber ob er's gekriegt hat, ich hab keine Ahnung. Armin, neuer Kubala, den hab ich schon lang nicht mehr gesehen. Und ich Depp les halt auch noch vor. Ich hab nichts gesagt, das kriegt er nicht mit, der ist nicht da. Ich sag jetzt einfach, der ist nicht da. Einfach machen, was di bockt, Herr Dockner, exacto mundo. Future is now, old man. Da muss ich sagen, Respekt, ich mach schon seit 10 Jahren YouTube und habe nicht mal allzu viele kleine Handvoll Zuschauer. Herr Black Bolle, kommt natürlich auch ein bisschen aufs Format und so weiter. Ich mein, ich bin nicht der allwissende YouTube-Gott. Glaubst du, dass ich das da mit einem Plan gemacht hab? Also im Nachhinein, wenn ich mir das anschaue, wir haben jetzt, weiß ich nicht, bei 116.000 Abonnenten oder so. Abonnenten interessieren mich schon lang nimmer. Ich hab irgendwann vor 2 oder 3 Jahren oder vor 4 Jahren die 100.000 geknackert und dann war's mir einfach wurscht. Natürlich war das ein geiler Moment, aber dann war's mir einfach wurscht. Mittlerweile von denen 160.000 Abos han mit Sicherheit 90.000 inaktiv. Ich seh das ja auch einigermaßen mit aktive Glocken und wiederkehrende Zuschauer und so weiter. Das sind so um die 30.000. Ungefähr. Ich glaube, es sind ein bisschen weniger, aber um die 30.000. So mit Aufrufe, die sich auf meine Streams verteilen, auf Videos, auf alte Videos verteilen und so weiter. Deswegen sage ich, Leute, Merch holen, vor allem Pullis. Herr Abak, jetzt haben wir Zeit, dass wir dei Zeig lesen. Herr Abak, Kuss auf die Nuss, merci dir für den Zwiggel 50. Sweet Jesus, merci für den Fünfer. Herr Abak, Leute, bald Sommer, also fleißig Squad-Shirts holen. Ab drei Exemplare, in Klammern, keine Werbung. Bist du noch live oder was? Na, sicher bin ich live. Also, nein, ich bin eine KI. War eigentlich mal zum Probieren. Einfach den ganzen Tag oberlesen, was eine KI, eine künstliche Intelligenz. Quack, quack, Motherfucker. Ja. Weil Mano Leon Privatinsolvenz beim Kubala, das kann durchaus sein. Der ist ein bisschen sehr krass. Also, es gibt aber ein paar, die krass aus dem Ruder gelaufen sind. Über die Jahre. Sie kommen und sie gehen. Das ist absolut utopisch. Offensichtlich ist der Armin, ist der neue Eskalator. Ich weiß nicht, was mit dem Armin los ist. Ganz großes Dankeschön natürlich. Ich hoffe, du bist lang genug dabei, um den Schmerz und den sarkastischen und ironischen Schmerz zu verstehen. Selbstverständlich frei ich mich darüber. Jeder tat das, glaube ich. Dankeschön. Ich hoff nur, das sag ich jedem, dessen Namen ich mit sichene Beträge in Verbindung les, ich hoffe, du weißt, was du tust. Ich bin bloß irgendein Trottel im Internet, ich laber nur Scheiße und das mein ich ernst. Dankeschön. Ich hoff, du verdienst 5000 Euro im Monat und dann is mir wurscht. Du hast vorher aber eh geschrieben, du bist aus Österreich, glaub ich, wenn mich nicht alles täuscht. Da is anscheinend eh alles wurscht. Da wächst das Geld am Baum um. Frauge und Mojo, Mister DM, der Herr Spanner, glaub ich, hat er geheißen. Spanni, bin mir nicht hundertprozentig sicher. Und et cetera, et cetera. Der Blachi schreibt: Bin schon lang dabei und jetzt hast du's mal verdient. Ich bin ja schon ein bissel stutzig, wenn jemand Hochdeutsch schreibt da herin. Eigentlich is das schon ein Banngrund. Da musst du nicht mal Scheiße labern. Ich mein jetzt nicht die. Die andere Person, glaub ich, schaut wahrscheinlich nicht mehr zu, da bin ich mir ziemlich sicher. Die sitzt so und wichst sich einen, weil ich seinen Namen angeklickt hab. Aber normalerweise is da herin, gilt, auch wenn mir nimmer so über diese boarischen Geschichten schmatzen, es gilt nach wie vor, wer hier Hochdeutsch schreibt, versteht kein Wort, sprich, schmatz Boarisch, du Hurensohn! Ich hoffe, das Meme ist bekannt, ansonsten bin ich wieder der Buhmann, aber wann bin ich das nicht? Einer hat über YouTube Superchat zurückgezogen, weil er sich vertippt hat, und wieder gekriegt. Irgendwas, ich erinnere mich an irgendwas. Ja, irgendwas war da. Waren das nicht 250 anstatt 25? Bin da grad am Rückwärtsschauen und genau da, Horror Oktober 23. Alter, wer erinnert's denn ihr euch noch dran, wann das war und in welchem Stream? Was ist denn mit euch? Das weiß ja ich nicht mal mehr. Rückwärts schauen. Ja, ich muss auch ganz ehrlich dazu sagen, wie kann man sehen, der Nuller ist echt weit weg vom Zweier und vom Fünfer. Sowohl auf der Tastatur als auch auf der Handy-Tastatur. Ein Scheißdreck war das. Ah, hoppala. Sei ma ehrlich. Sei ma ehrlich. Und so ehrlich hätt er sei können und trotzdem zurückziehen. Ich möcht einfach nur, Leit sollen ehrlich sei, dann is alles cool. Fertig. Ja, die Umeinander-Liererei geht mir dermaßen auf den Sack. Das is was, da wir ich so stocknarrisch, nicht bloß da herin, sondern auch im Real Life, dass man wegen jedem Scheiß nur Scheiße erzählt. Ich hasse es. Ich hasse es. Es gibt Leute, die machen das Maul auf und es kommt nur Liererei raus und sie liegen dir straight ins Gesicht ein. Und ich weiß, dass sie wissen, dass ich weiß, dass sie liegen. Und sie tun's trotzdem. Und ich denk mir so, was ist denn mit euch? Ich versteh, ja, is eh wurscht. Gibt's. Der Hofberger Sepp schreibt: Hallo Rudi, ich wollte fragen, ob du noch Hello Neighbor spielst. Steht nicht auf der Liste. Wie meine Ex, Alter. Gibt sichene Leute. Maul aufmachen, gelungen. Du merkst richtig, du merkst es irgendwann. Es gibt so Leute, du verzählst in einer Runde irgendwas und dann springt die Person ein und verzählt die gleiche Geschichte, bloß krasser und wie's bei ihr war. Kennt jemand sichene Leute? Da kenn ich ein paar. Da denk ich mir immer so, ja, okay. Wenn ich verzähl, keine Ahnung, ich hab für den Super Nintendo damals 20 Spiele gehabt, dann kommt so einer und sagt, ja, ich hab zwei Super Nintendo und 80 Spiele gehabt. War voll krass, da haben wir dann sowas gehabt, das hat man zusammenstecken können und so. Hast du eine Ahnung, wie dermaßen lang ich in dieser Gaming-Szene unterwegs bin, mein Freund? Du verzählst mir was von Super Nintendo zusammenstecken. Halt dein, komm. Hau ab! Ja, aber ich kenn einen, der erzählt noch. Wie behagt es euch, wenn der edle Sprachgebrauch angewandt, ja, Mister Börgler, du sowieso Narrenfreiheit, das ist, da kenn ich auch ein paar. Ja, gibt's. Also, ach so, ich darf Leute bannen, die Hochdeutsch schreiben. Warum sagt mir das keiner? Ja, jeder hat da seinen Arbeitskollegen. Gameboys haben wir auch zusammenstecken können. Ja, Gameboys hat man auch zusammenstecken können. Mit dem Dual-Link-Kabel. Aber ein Super Nintendo nicht. Ist vor allem bei mir in Wanzl so, du sagst was und nach paar Stunden bist du Gesprächsthema Nummer 1. Das ist das Nächste, Leute hen dumme ausrichten. Gut, sag ich aber auch, wie es ist, es macht auch einfach Spaß. Natürlich richt man hin und wieder mal Leute aus. Das tut jeder. Jeder. Niemand davon ausgenommen. Oh. Nein, jetzt kommt noch ein. Alter, es ist schon wieder fünf nach halb eins, leck's mir am Arsch. Wir gehen jetzt ins Bett. Freier, Ja, hast richtig gheert, Löwe. Was? Freiheit, ich versteh die Anspielung nicht. In den normalen Chat rein jetzt. Was, was? Was? Ah, Lüb selbst, der Dono hab ich aa gesehn. Hab ich da Eskalation? Na, Schluss. Du gibst da Ruhe. Du bist wirklich fast in jedem scheiß Stream da. Du bist in jedem Stream da. Ja, fast. 99 Prozent. Von 100 versammst oan. Und du beginnst den Stream mit einer halben Erinnerung und beendest den Stream normalerweise mit einer halben Erinnerung. Du gibst Ruhe. Merci dir. Der deutsche Mitbürger, merci für 63 Monat. Egal, was du für ein Video machst, ich glaub, das gefällt alle genauso wie die alten. Grüße aus Regensburg. Ob ein neues Format, das ich so noch nie gemacht hab, noch nie angekündigt hab, et cetera, ob das jedem gefällt, kann ich nicht sagen. Das wird man sehen. Aber je mehr Zeit vergeht seit den letzten Videos, haben wir schon oft geredet, ich hab Interesse dran, ja, mal ein anderes Format, nicht immer das Gleiche und keine Ahnung. Vielleicht ein ähnliches Format, aber ein bissel anders, kürzer und keine so 8, 10, 12 Minuten Schinken, da wo ich jede Sekunde fünf Sachen animier und 38 Stunden an so einem scheiß Video sitz. Dann kürzere Videos, machen wir's wieder ein bissel einfacher, back to the roots ein bissel mit, ja, das ist ein altes Thema. Ein bissel angerissen zumindest. Und mal gucken, was rauskommt. Versprechen mag ich noch nix. Das ist eh klar, weil so wie ich mich kenn, so mit, ach, leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch! Wir sind jetzt Streamer und aus, fertig, Amen. So. Gibt's eigentlich irgendeine maximale Streamzeit, nach der es abbricht? Sowas wie nach 65.536 Stunden Overflow? Das ist eine gute Frage, ich weiß es nicht. Ich glaub nicht. Also spätestens, wenn bei mir der 24-Stunden-Disco kommt. Gibt's den eigentlich noch? Ich kann ihn zumindest bei mir in der Fritzbox einstellen, um die 24-Stunden-Trennung des Anbieters zu unterbinden. Aber ob die noch existiert, so 24 Stunden, kann ich mir 2025 eigentlich nicht vorstellen. Ich hab keine Ahnung. Das macht's irgendwann um 5 in der Früh. Und es gibt ja so Subathons. Kennt das jemand? Gibt's auf Twitch. Subathons. Das bedeutet, mit jeder Subscription, die während der Stream läuft, einerkommt, da ist da zum Beispiel, da herum, war eine Uhr, und die läuft ab. Man fängt an bei, weiß ich nicht, einer halben Stunde oder so. Und mit jedem Sub, der kommt, zum Beispiel wie bei uns, da hat dann jetzt mal ein Mitglied gekommen und jedes neue Mitglied, was weiß ich, verlängert diesen Timer um eine Minuten, je nachdem, wie groß dass du halt bist, um eine Minuten, um 5 Minuten, um 10 Minuten oder was auch immer. Und so lang muss der Streamer streamen. Und wenn da steht 78 Stunden, dann streamt der 78 Stunden. Natürlich mit Schlafen. Ja, also so, keine Ahnung, ich tät dann zum Beispiel da meine Matratzen hinlegen, leg mich halt da hin, schauen wir uns irgendwas miteinander an und dann schlafen wir. Dann schlafen wir halt und dann wach ich irgendwann auf, Stream läuft weiter und dann sitz ich mich wieder her und wird weiter gestreamt. Dann wird irgendwas gemacht, keine Ahnung. Also, du spielst ja nicht immer das Gleiche oder keine Ahnung. Machen wir das mal. Schreibt, kommt nicht von mir. Das ist eine Frage von Robert De Niro. Ich find, und das hab ich nie da, und das wisst ihr, ich find, das ist so ein schmaler Grat an nach Geld betteln dran, dass mir das nicht behagen würde. Aber natürlich hab ich mal drüber nachgedacht. Weil mich interessieren tät, wie lang müssen die da sein. Da muss ich mal den Urlaub nehmen. Was machst denn du nu da, Alter? Ich bin grad auf dem Geburtstag und hab jetzt deine Benachrichtigung gekriegt. Snooze Benny. Ja, was tu ich? Ist eine gute Frage, was ich da noch tue. Hätte man leicht noch eine halbe Stunde spielen können, aber egal. Aber heut mal wieder Rage Quit. Einmal im Jahr muss Rage Quit sein. Also so wie die Leute donaten, wenn du nur da sitzt und in die Kamera schaust, lang. Wahrscheinlich. Ja, sauber, ich hab keinen Bock mehr auf Schicht, Konsti. Ja, Schicht stinkt wirklich nach Arschloch. Als ob verstehst du ihn komplett. Was ist das? Konsti, haben wir da schon wieder ein Preißengschwerle drin, oder was? Na los! Verstehen wir wieder kein Wort. Aha! Du hast da noch einen! Das Land gewinnst! Ich schmier dir die 3 Meter in den See, Kindrick Biffit. Und zu fünft haben wir schon Kleine nicht geschlagen wie die. Konstantin schreibt: Glaub ich dir, Schicht ist anstrengend, wenn du so mehr früh oder spät. Versteh ich nicht. Kannst ja beim neuen Diablo mal. Na. Diablo werre ma net nochmal so einisuchten. Du meinst Path of Exile, wenn der Release is. Schaue ma mal. Schaue ma mal, was da kommt. Mache ma en Sabadon, den Birger lasse ma nie wieder offgehen. Das, ja, ich mein, irgendwann brechen die Streamer dann auch ab. Ja, bei denen steht ja teilweise 600 Stunden. Was sollen se dann da? 3 Wochen durchstreamen, was soll das denn? Also, ich mein, was soll das denn? Da kommt ma vom Minger heim und der Birger läuft noch. Birger, ich und Konsti sind Arbeitskollegen. Ach, so ist das. Dann übersetzt du ihm. Birger, denk dir nix, unterhalten uns über die Firma. Ja, passt. Gibt keinen besseren Platz als bei mir im Chat für Arbeitsgespräche, ne? Das ist ja klar. Ah, hier drin herrscht übrigens absolutäre Meinungsfreiheit und absolute Narrenfreiheit. Du kannst fast, fast, chill. Fast hätt ich was Falsches gesagt. Du kannst fast alles schreiben, was du willst. Das interessiert keinen. Jetzt gehen wir ins Bett. Geht's mir immer am Hut steigen können. Ich mag Pizza mit Ananas. Spring die Kasperl. Was dann, Mika wieder? Mei, oh mei, oh mei. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Wie viel Notifications hast du gehabt? 76 oder 71 oder irgend sowas. Schwach. Bin enttäuscht von dieser Community. Mein Tag ist ruiniert und jetzt schleichen wir uns. Freunde der Sonne, Freier, oh, hat Freier noch was geschrieben für Donation? Ich weiß nicht, was man sagen will. Ja, hast richtig gehört, Löwe. Ich bin verwirrt. Freier, bist du noch da? Ich weiß nicht. Freier, das schreibst mir am Montag. Oder schreibst mir im Discord. Da schreib. Armin, neuer Quali, das hab ich noch gelesen. Das ist wirklich das Einzige, was an YouTube-Chat zum Kritisieren ist. Es gibt keine anständigen Moderationsfunktionen. Das heißt, ich kann da nicht zum Beispiel, ich drück jetzt da Freier und dann seh ich alles, was sie halt geschrieben hat. Und kann dann außerfiltern und kann und so weiter, da ist Twitch Welten voraus. Das ist schade, aber mein Gott, ne. Zwecks einem Spendenaufruf. Ja, hast richtig gehört, Löwe. Nein, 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 nix Aufruf jetzt. Wir gehen jetzt ins Bett, sonst fangen sie wieder von vorne an. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bedanke mich fürs Zugucken. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Ich hab keine Ahnung, wer sich einen 4 ¾ Stunden langer Stream anschaut. Vielleicht neben der Arbeit gemütlich, aber aktiv, das kann ich nicht nachvollziehen. Dann sag ich, Kuss auf die Nuss. Merci fürs Zuschauen. Danke an die ganzen Donations. Natürlich auch ein Danke an den Armin, der leicht aus dem Ruder gelaufen ist. Beim nächsten Mal piano, chill. Gut, dennoch natürlich Kuss auf die Nuss. Wir sehen uns am Montag. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende, eine gute Nacht. Vielen Dank an die neuen Mitgliedschaften. Da waren halt auch ein paar dabei. Ja, hab ich nicht vergessen. Danke für die Resubs. Und irgendwas war halt sowieso broken. Musi war nicht da und irgendwie alten Donation Sounds und wo gar nicht alt waren. Ich war komplett verwirrt, keine Ahnung. So, smasht so schön den Like-Button, lasst ein Abo da. Vielleicht ist noch irgendein Besoffener unterwegs, der das gerade anschaut und sich denkt, oh, der hat uns das versprochen. Und dann passt es. So, schleichen Sie sich davon. Habe! Passt. So, wo ist der Beenden-Button? So, ich versteck mich halt hinterm Mikro. Kein Foto. Ich habe heute kein Foto für dich.